Willkommen bei Alexandria, wo Geschichte, Mythologie und Kulturen durch Hörbücher lebendig werden. Bitte abonnieren Sie, hinterlassen Sie ein Like und kommentieren Sie, um uns zu unterstützen. Kapitel 1: Ein Mann, der mehr erreichen will als jeder andere auf Kuba. Im Jahr 1511 erkannte Diego, der Sohn von Kolumbus, dass die Goldminen auf Hispaniola fast erschöpft waren. Also beschloss er, die nahegelegene Insel Kuba zu übernehmen, die auch als Fernandina bekannt ist, benannt nach dem König von Spanien. Er schickte eine Streitmacht, um die Insel zu erobern, angeführt von einem Mann namens Velázquez, der für seine beeindruckende militärische Erfahrung bekannt war und 17 Jahre lang in europäischen Feldzügen gekämpft hatte. Velázquez entstammte einer berühmten Familie und war von dem Wunsch nach Ruhm und Reichtum getrieben. Velázquez eroberte die ganze Insel schnell und konzentrierte sich sofort darauf, sie zu verbessern. Er gründete viele Siedlungen, gab Land und Sklaven an Bauern und legte den Schwerpunkt auf den Anbau von Zuckerrohr, das später zu einem wertvollen Handelsprodukt werden sollte. Außerdem investierte er große Anstrengungen in die Erschließung der Goldminen, die vielversprechender schienen als die auf Hispaniola. Doch die Eroberung Kubas war ihm nicht genug. Velázquez wollte nicht unter der Kontrolle von Diego Kolumbus bleiben. Um Unabhängigkeit zu erlangen, entschied er, dass Entdeckungen ihm Macht verschaffen würden. Er glaubte, dass er, indem er westwärts segelte, ein großes Festland entdecken könnte, das kein Europäer je gesehen hatte. Im Jahr 1517 kam ihm das Glück zur Hilfe, als ein Spanier namens Hernández de Córdoba eine Expedition von Kuba aus mit 3 Schiffen anführte, um Sklaven auf einer nahegelegenen Insel zu fangen. Doch Stürme trieben sie an die Küste eines neuen Landes. Als Córdoba die Einheimischen fragte, wie der Ort hieß, antworteten sie Tectetan, was »Ich verstehe dich nicht« bedeutet. Die Spanier missverstanden dies als den Namen der Region und änderten ihn zu Yucatan. So erhielt die Halbinsel, die in der Nähe von Kuba liegt und das Karibische Meer vom Golf von Mexiko trennt, ihren Namen. Córdoba erreichte zuerst die nordöstliche Spitze der Halbinsel, das Kap Catoche, und reiste dann die Küste entlang, hielt an verschiedenen Orten an, bevor er die heutige Bucht von Campeche erreichte. Die Spanier trafen auf heftigen Widerstand der Einheimischen, die fortgeschrittener und aggressiver waren als die Inselbewohner, denen sie zuvor begegnet waren. Diese Menschen trugen Kleidung aus gewebter Wolle und kämpften mit Holzschwertern, die mit Feuersteinspitzen versehen waren, sowie mit Speeren, Bögen, Pfeilen und Schilden. Ihre Gesichter waren in verschiedenen Farben bemalt und sie schmückten ihre Köpfe mit Federn. Sie waren auch die ersten Ureinwohner, denen die Spanier begegneten und die Häuser aus Stein und Zement bauten. In ihren verschiedenen Begegnungen mit den Einheimischen gerieten die Spanier manchmal in Schwierigkeiten. Einmal nahmen sie 2 junge indianische Jungen namens Julian und Melchior gefangen, die später sehr hilfreich als Dolmetscher in ihren zukünftigen Verhandlungen mit den Mexikanern wurden. Eines Tages, nachdem sie angehalten hatten, um frisches Wasser zu sammeln, näherten sich ihnen etwa 50 Indianer und fragten, ob sie aus dem Land kamen, wo die Sonne aufgeht. Als die Spanier bejahten, wurden sie zu einem Steintempel geführt, der mit seltsamen und hässlichen Götterstatuen bedeckt war, die mit frischem Blut überzogen waren. Plötzlich tauchten 2 Männer in weißen Roben mit langem schwarzen Haar auf, die kleinen Weihrauchgefäße trugen. Sie fächelten den Spaniern den Rauch zu und warnten sie, sofort zu gehen oder dem Tod ins Auge zu sehen. Als sie die Gefahr erkannten, verließen die Spanier den Ort schnell und kehrten zu ihren Schiffen zurück. An einem anderen Ort, wo sie landeten, wurden sie von einer riesigen Menge feindseliger Indianer angegriffen. 47 der Spanier wurden getötet und viele weitere verletzt, als sie versuchten, zu ihren Schiffen zurückzukehren. Unter den 70 Verwundeten war ihr Anführer Córdoba.
Nach dieser schrecklichen Niederlage eilten sie zurück nach Kuba, wo Córdoba starb, nachdem er Velázquez alles berichtet hatte, was passiert war. Velázquez war von den Entdeckungen, die in seinem Namen gemacht wurden, begeistert und beschloss, die Erkundungen fortzusetzen. Er bereitete 4 Schiffe vor und übergab das Kommando an Grijalva, einen mutigen und fähigen Mann, dem Velázquez vertraute. Grijalva erhielt genaue Anweisungen, sich auf die Erkundung zu konzentrieren, ohne zu versuchen, Kolonien in den neuen Ländern zu gründen. Er verließ Kuba am 1. Mai 1518 in Richtung Yucatan, aber Meeresströmungen trieben ihn nach Süden und er erreichte zuerst Kap Catoche. Danach entdeckte er die Insel Cozumel vor der Küste von Yucatan. Von dort segelte er nach Potonchan, dem Ort, an dem Hernández angegriffen worden war. Die Spanier brannten darauf, sich für den früheren Angriff zu rächen, und Grijalva stimmte zu. Die Indianer kämpften stolz und selbstbewusst zurück, doch die Spanier waren stärker und besiegten sie. 200 Indianer wurden getötet und der Rest floh in Angst. Grijalva setzte die Erkundung der Küste fort und war beeindruckt von den Dörfern und Städten mit Häusern aus Stein und Zement. Für die Spanier sahen diese Orte so beeindruckend aus, dass sie noch besser gebaut zu sein schienen, als sie tatsächlich waren. Das Land erinnerte sie so sehr an Spanien, dass sie es Neuspanien nannten, ein Name, der bis heute verwendet wird. Als sie weiter segelten, erreichten sie die Mündung eines Flusses, der von den Einheimischen Tabasco genannt wurde, den die Spanier jedoch zu Ehren ihres Anführers in Grijalva umbenannten. Das Gebiet um den Fluss sah sehr wohlhabend und dicht besiedelt aus, was Grijalva neugierig machte, mehr darüber zu erfahren. Er ging mit all seinen Soldaten an Land und wurde von einer großen Gruppe bewaffneter Indianer empfangen, die versuchten, sie mit lauten Rufen zu vertreiben. Aber Grijalva ließ sich nicht einschüchtern. Er führte seine Männer in Pfeilschussweite der Indianer, stellte sie in Schlachtformation auf und schickte die beiden Dolmetscher, Julian und Melchior, um den Indianern zu sagen, dass sie nicht gekommen waren, um ihnen zu schaden, sondern um ihnen zu helfen und Frieden zu schließen. Die Indianer, die staunend auf die eng gruppierten Spanier, ihre Kleidung und ihre Waffen blickten, waren noch mehr überrascht von dem, was Grijalva als nächstes sagte. Einige ihrer Anführer traten vorsichtig vor. Grijalva begrüßte sie herzlich und erklärte ihnen durch die Dolmetscher, dass er und seine Männer einem mächtigen König dienten, der über alle Länder herrschte, wo die Sonne aufgeht. Dieser König habe ihn geschickt, um zu verlangen, dass sie sich seiner Autorität unterwerfen, und er wartete auf ihre Antwort. Die Indianer begannen untereinander zu murmeln, bis einer ihrer Anführer das Wort ergriff. Er antwortete mutig im Namen seines Volkes und sagte, es sei seltsam, dass die Spanier von Frieden sprachen und gleichzeitig Unterwerfung forderten. Ebenso merkwürdig sei es, ihnen einen neuen Herrscher anzubieten, ohne vorher zu fragen, ob sie mit dem, den sie bereits hatten, unzufrieden seien. Ob sie Krieg oder Frieden wollten, könne er nicht allein entscheiden und müsse sich mit seinen Vorgesetzten beraten. Damit verließ er die Spanier, die von seiner durchdachten Antwort überrascht waren. Nach kurzer Zeit kehrte der Anführer zurück und sagte Grijalva, dass seine Vorgesetzten keinen Krieg mit den Spaniern fürchteten, wenn es dazu käme, besonders nach dem, was in Potonchan geschehen war. Aber sie bevorzugten den Frieden über den Krieg, und um ihre guten Absichten zu zeigen, hatten sie Geschenke aus Lebensmitteln und Vorräten mitgebracht. Kurz darauf kam der örtliche Häuptling oder Cacique, unbewaffnet und mit nur einer kleinen Gruppe von Anhängern. Nachdem sie freundliche Grüße ausgetauscht hatten, überreichte der Cacique Grijalva einen Korb mit goldenen Gegenständen, verziert mit Juwelen, sowie Stoffe, die mit bunten Federn geschmückt waren. Er erklärte, dass er den Frieden schätze und diese Geschenke als Zeichen seiner friedlichen Absichten überbracht habe, aber er bat Grijalva auch, das Land so bald wie möglich zu verlassen, um Konflikte zu vermeiden.
Grijalva dankte dem Cacique für seine Freundlichkeit, gab Geschenke zurück und versprach, so bald wie möglich in See zu stechen. Als sie ihre Reise entlang der Küste fortsetzten, stießen die Spanier auf eine Insel mit vielen Steinhäusern und einem Tempel. Im Inneren des Tempels, der auf allen Seiten offen war, sahen sie beunruhigende Götzenbilder um einen Altar platziert. In der Nähe fanden sie 6 Leichen, die laut dem schrecklichen lokalen Brauch wahrscheinlich in der Nacht zuvor geopfert worden waren. Schockiert von diesem Anblick nannten die Spanier den Ort Insel der Opfer. Überall, wo sie hingingen, fanden sie weitere Beweise für die grausame Praxis des Menschenopfers. Als sie an einer anderen Insel anlegten, die von den Einheimischen Culva genannt wurde, entdeckten sie noch mehr frisch geopferte Leichen. Der Anblick war so grausam, dass selbst die abgehärteten spanischen Soldaten entsetzt waren. Grijalva beschloss, die Insel nach sich selbst zu benennen und nannte sie Juan, was später zu St. Juan de Ulloa wurde, dem Namen, den sie heute trägt. Überall, wo sie hinkamen, fanden sie reichlich Gold. Der Anblick so vieler fruchtbarer und vielversprechender Gebiete machte die Männer eifrig, sich dort niederzulassen. Aber Grijalva hielt sich an die Befehle von Velázquez. Überall, wo er landete, beanspruchte er das Land im Namen des Königs. Er segelte weiter entlang der Küste, bis er Panuco erreichte. An der Mündung eines Flusses wurden sie plötzlich von einer großen Gruppe von Indianern angegriffen. Der Angriff war so heftig, dass sie keine andere Wahl hatten, als sich zu verteidigen, was zu einem schrecklichen Massaker führte, bevor sie die Angreifer vertreiben konnten. Danach versuchte Grijalva, die Küste weiter zu erkunden, aber starke Strömungen zwangen ihn, nach Kuba zurückzukehren. Als er zurückkam, wurde er vom unvernünftigen Gouverneur Velázquez scharf kritisiert. Obwohl Velázquez ihm ausdrücklich befohlen hatte, keine Kolonien zu gründen, war der Gouverneur wütend, dass Grijalva die Gelegenheit nicht genutzt hatte, sich in dem reichen Land niederzulassen, das er erkundet hatte. Früher hatte Grijalva einen seiner besten Offiziere, Pedro de Alvarado, mit einer großen Sammlung von Juwelen und Goldgegenständen, die sie mit den Eingeborenen gegen billigen europäischen Tant getauscht hatten, zurück nach Kuba geschickt. Alvarado brachte auch Neuigkeiten über das reiche Land, das sie gefunden hatten. Aber selbst nachdem Grijalva von 6 Monaten Erkundung zurückkehrte, wurde er dafür kritisiert, dass er die Befehle des Gouverneurs befolgt hatte. Trotz der unfairen Behandlung akzeptierte der bescheidene Grijalva die Schuld stillschweigend. Er verdient die Ehre, der erste Europäer zu sein, der mexikanischen Boden betrat und Kontakt mit den Azteken aufnahm. Velázquez, der sowohl ehrgeizig als auch misstrauisch war, beschloss, die Erkundung der in seinem Namen entdeckten neuen Länder fortzusetzen, um den Reichtum zu sichern, den sie versprachen. Dazu stellte er schnell eine starke Flotte zusammen. Die nächste Frage war, wer sollte sie anführen? Velázquez wagte es nicht, eine so riskante und schwierige Mission selbst zu übernehmen, also musste er jemand anderen finden. Aber den richtigen Anführer zu finden war nicht einfach. Ein Mann schien zu feige, ein anderer zu kühn, einer war zu stumpf, ein anderer zu gerissen. Velázquez wollte jemanden, der die richtige Mischung aus Urteilsvermögen und Tapferkeit besaß, der ihm gegenüber völlig loyal und gehorsam war und der große Dinge erreichen würde, während er ihm die ganze Anerkennung gab. Zum Glück fand er genau die richtige Person, aber er erkannte nicht, wie er sie vollständig ausnutzen konnte. Dieser Mann war Hernando Cortés. Hernando Cortés wurde 1485 in Medellín, einer kleinen Stadt in der spanischen Provinz Extremadura, in eine Adelsfamilie hineingeboren. Schon in jungen Jahren zeigte er großen Mut, unermüdliche Geduld im Umgang mit Herausforderungen, einen unruhigen und energiegeladenen Geist und den starken Wunsch, Großes zu erreichen. Er war ein kränkliches Kind. Mit 14 Jahren schickte ihn sein Vater, der große Hoffnungen in seine Talente setzte, an die Universität von Salamanca, um Jura zu studieren.
weil er glaubte, es sei der beste Weg für einen ehrgeizigen jungen Mann. Cortés hatte jedoch kein Interesse an den Plänen seines Vaters. Bücher zogen ihn nicht an, und er kehrte nach 2 Jahren enttäuscht nach Hause zurück. Er verbrachte seine Zeit ohne ein bestimmtes Ziel, zeigte jedoch Interesse am Militärleben, besonders an einem Leben voller Abenteuer. In dieser Zeit war die Aufmerksamkeit aller auf die westindischen Inseln gerichtet, und Cortés war da keine Ausnahme. Er beschloss, sich den mutigen Entdeckern anzuschließen, die bereit waren, jede Härte und Gefahr zu meistern, um neue Länder für ihr Land zu gewinnen und sich einen großen Namen zu machen. Im Jahr 1504, im Alter von 20 Jahren, segelte er von Spanien nach San Domingo. Sein Mut und seine Entschlossenheit wurden auf seiner ersten Reise sofort auf die Probe gestellt. Er stellte sich vielen Gefahren und Herausforderungen, aber als ein starker und energiegeladener junger Mann, der nicht durch Faulheit oder Genuss geschwächt worden war, lachte er der Widrigkeit ins Gesicht. Für Cortés war harte Arbeit angenehm, Hunger und Durst waren nur geringe Unannehmlichkeiten, und selbst der Tod war nichts, wovor man Angst haben sollte. Das Schiff, das Cortés trug, war eines von vielen, das auf dem Weg in die neue Welt an den Kanarischen Inseln anlegte, um sich mit Vorräten zu versorgen, wie es alle Schiffe auf ihrem Weg in die neue Welt taten. Der Kapitän seines Schiffes war gierig und wollte den Markt der neuen Welt als erster erreichen, um seine Waren zu hohen Preisen zu verkaufen. Also setzte er sich heimlich nachts in Bewegung. Doch ein heftiger Sturm traf das Schiff, brach seinen Mast und zwang es zurück zu den Kanarischen Inseln. Die anderen Kapitäne warteten freundlich auf ihren unehrlichen Begleiter, aber er schlich sich erneut in der Nacht davon. Dieses Mal verirrte er sich, stieß auf schwerere Stürme und schlechte Winde, und sein Schiff wurde so heftig herumgeschleudert, dass jeder an Bord um sein Leben fürchtete und wütend auf den Kapitän war. Aber der junge Cortés blieb ruhig und blickte mit Vorfreude in die Zukunft. Nach einer langen und schwierigen Reise erreichte das Schiff schließlich sein Ziel. Eine verirrte Taube landete auf dem Mast, und als sie davonflog, folgten sie ihrem Weg und erreichten schließlich Hispaniola, wo die anderen Schiffe viel früher angekommen waren und ihre Kapitäne bereits ihre Waren verkauft hatten. Cortés kam in San Domingo an, als Ovando noch der Gouverneur war. Sein Aussehen und sein Verhalten machten einen großartigen ersten Eindruck. Er war gut aussehend, freundlich und zugänglich für jeden, dem er begegnete. Aber seine Persönlichkeit machte ihn noch beliebter. Cortés war großzügig, offenherzig und freundlich, aber auch klug, einfühlsam und vorsichtig. Er sprach gut von anderen, war immer gut gelaunt und bereit, jedem zu helfen, ohne Anerkennung zu wollen. Diese Eigenschaften machten ihn schnell zu einem Favoriten unter den Menschen. Als er ankam, ging er, um den Gouverneur zu begrüßen. Aber Ovando war abwesend, da er anderswo Angelegenheiten regelte. Der Sekretär des Gouverneurs empfing ihn jedoch herzlich und versicherte ihm, dass Ovando ihm wahrscheinlich viel Land zur Besiedlung geben würde. Cortés antwortete: Ich habe mich nicht auf diese gefährliche Reise über tückische Meere begeben, nur um auf den Feldern wie ein gewöhnlicher Bauer zu schuften. Meine Ambitionen sind weitaus größer. Ich kam in diese neuen Länder, um Gold zu suchen, um Reichtum und Ruhm in unermesslichem Ausmaß zu sammeln. Das Leben eines einfachen Bauern hat für mich keinen Reiz, wenn das Versprechen unzähliger Reichtümer lockt. Als Ovando zurückkehrte, überzeugte er den jungen Cortés, seine ehrgeizigen Pläne zumindest für eine Weile auf Eis zu legen, und überredete ihn, dass er durch die Niederlassung als Pflanzer wohlhabender werden könnte, anstatt sich auf das Glück zu verlassen. So sicherte sich Cortés Land und eine Gruppe indigener Arbeiter in der Siedlung Azua. Er durchbrach oft die Monotonie seines Lebens, indem er an Militärexpeditionen teilnahm, insbesondere an der Seite von Velázquez, der Ovandos Vertreter war und indianische Aufstände niederschlagen musste. Durch diese Abenteuer wurde Ovando mehr daran interessiert, Cortés in der Nähe zu halten. Cortés jedoch
strebte nach größeren Herausforderungen, also bat er um Erlaubnis, sich Velázquez bei seiner Expedition nach Kuba im Jahr 1511 anzuschließen, und erhielt sie. Dies gab Cortés die Gelegenheit, seine Tapferkeit und Energie unter Beweis zu stellen. Er stieg schnell im Rang auf, und bald darauf wurde er zum Alcalde, Bürgermeister, von Santiago ernannt. Doch kurz darauf geriet er in Streit mit Velázquez, was für Cortés gefährlich hätte werden können, wenn ihre Freundschaft nicht so stark gewesen wäre. Cortés, der nicht gerade für seine Tugend bekannt war, hatte sich in eine junge Adlige namens Catalina Suárez verliebt und ihr die Ehe versprochen, aber die Hochzeit so lange hinausgezögert, dass es den Gouverneur verärgerte. Dies führte zu Spannungen zwischen Cortés und Velázquez, was Cortés dazu veranlasste, in Erwägung zu ziehen, seine Beschwerden an Velázquez' Vorgesetzten in Hispaniola zu richten. Andere Unzufriedene schlossen sich ihm an, und sie planten, einen Boten zu schicken. Cortés meldete sich freiwillig, da sich sonst niemand traute, heimlich die tückischen 18 Meilen zur nahegelegenen Insel in einem kleinen offenen Boot zu überqueren. Doch ihr Plan wurde entdeckt, und Cortés wurde verhaftet, in Ketten gelegt und eingesperrt. Es heißt, Velázquez hätte ihn vielleicht gehängt, wenn nicht Freunde eingegriffen hätten. Aber Cortés blieb nicht lange im Gefängnis. Es gelang ihm, eine seiner Ketten zu lockern, sich zu befreien, ein Fenster zu zerbrechen und zu einer nahegelegenen Kirche zu fliehen. Zu jener Zeit war es gegen die Regeln, jemanden an einem heiligen Ort festzunehmen. Velázquez ließ Wachen draußen aufstellen, und als sich Cortés zu weit von der Kirche entfernte, wurde er gefangen genommen, gefesselt und auf ein Schiff gebracht, das am nächsten Morgen nach Hispaniola segeln sollte. Aber das Glück war auf Cortés Seite. In dieser Nacht befreite er sich, sprang vom Schiff in ein Boot, dann ins Meer und schwamm zurück an Land. Erschöpft kehrte er zur Kirche zurück und erklärte, dass er Catalina Suárez heiraten würde, wenn der Gouverneur ihn begnadigte. Velázquez stimmte zu, Cortés heiratete Catalina, und die beiden versöhnten sich und wurden noch engere Freunde als zuvor. Als Alvarado mit aufregenden Neuigkeiten über die neu entdeckten Länder zurückkehrte und Grijalva das große, wohlhabende Reich im Westen lobte, wurde Cortés ausgewählt, die Flotte zu führen. Er nahm die Position an, und alle, die sich der Expedition anschlossen, waren begeistert, einen so fähigen, mutigen und qualifizierten Mann als Anführer zu haben. Auch Cortés freute sich darauf zu zeigen, was er konnte. Er investierte alles, was er hatte, um sicherzustellen, dass sie genügend Vorräte für die Reise hatten, und half sogar denen, die sich ihre Ausrüstung nicht leisten konnten. Bevor alles im Hafen von Santiago bereit war, brach Cortés schnell auf, da er gehört hatte, dass Velázquez plante, ihm das Kommando zu entziehen, aus Angst, Cortés könnte den gesamten Ruhm und Gewinn der Expedition an sich reißen. Cortés' gesamte Truppe umfasste etwa 300 Mann, und aus einem anderen Teil Kubas schlossen sich ihm weitere 100 an, darunter Mitglieder prominenter Familien, die nach Ruhm und den immensen Schätzen strebten, die die Expedition versprach. Die Flotte stach am 18. November 1518 in See. Ihr erster Halt war Trinidad, dann Havanna, wo sie planten, mehr Leute und Vorräte aufzunehmen. Anfangs schien Velázquez zufrieden mit der Wahl von Cortés als Anführer, obwohl viele eifersüchtige Leute versuchten, ihn gegen Cortés aufzubringen. Aber sobald er Cortés in See stechen sah, begann Velázquez Zweifel zu hegen. Velázquez sagte: Was, wenn Cortés zu ehrgeizig wird und über das hinausgeht, was ich ihm gesagt habe? Er könnte meine Befehle ignorieren und sich selbst zum Herrscher über diese neuen Länder erklären. Er könnte die Gebiete übernehmen, die ich erobern und regieren sollte. All der Reichtum und Ruhm, der mir zustehen sollte, könnte von Cortés gestohlen werden. Am Ende könnte ich es bereuen, dass ich ihm vertraut habe. Die Gruppe von Cortés Feinden um Velázquez bemerkte seine Zweifel und bemühte sich noch mehr, seine Eifersucht zu schüren, bis sie schließlich Erfolg hatten. Velázquez schickte sofort einen Boten zum Alcalde in Trinidad und befahl ihm,
Cortés bei seiner Ankunft sofort seines Kommandos zu entheben. Der Alcalde war bereit, diesen Befehlen zu folgen, aber Cortés, der sich keiner Schuld bewusst war, fand nicht, dass er zurücktreten sollte. Er erklärte dem Alcalde, dass Velázquez' Sinneswandel auf einem Missverständnis beruhen müsse und bat ihn, die Ausführung der Befehle zu verzögern, bis er einen Brief an den Gouverneur senden und eine Antwort erhalten könne. Da der Alcalde die Befehle nicht mit Gewalt durchsetzen konnte, stimmte er zu. Cortés schrieb an den Gouverneur und stach dann schnell in Richtung Havanna in See. Dort musste er eine Weile warten, teilweise auf Verstärkung und teilweise um einige wichtige Vorräte für die bevorstehende Mission zu sammeln. Schließlich war alles bereit. Die Flotte bestand aus 11 Schiffen. Das größte, das auch das Flaggschiff war, hatte nur etwa 100 Tonnen, ungefähr die Größe eines modernen Zweimasters. 3 weitere Schiffe waren 78 Tonnen schwer und der Rest waren kleine, offene Boote. Cortés' Truppe war auf 617 Personen angewachsen, darunter etwa 100 Seeleute und Handwerker, der Rest waren Soldaten. Nur 13 dieser Soldaten hatten Musketen und 32 führten Armbrüste. Die anderen waren mit Schwertern und Speeren bewaffnet, da Schusswaffen zu dieser Zeit noch nicht weit verbreitet waren. Die Flotte führte auch 16 Pferde, 10 kleine Kanonen und 4 Falkonette, lange, schlanke Kanonen. Mit dieser relativ kleinen und begrenzten Streitmacht setzte Cortés die Segel in ein unbekanntes Land, um gegen den mächtigen Herrscher Mexikos Krieg zu führen, dessen riesiges Reich und Nachbarregionen größer waren als alle Ländereien, die der König von Spanien damals beherrschte. In der Zwischenzeit war Velázquez wütend, als er hörte, dass Cortés trotz der Anweisung, nicht auszulaufen, in See gestochen war. Er beschuldigte seine Beauftragten, die Cortés' Ernennung aufheben sollten, ihn verraten zu haben. In seiner Wut ergriff Velázquez strenge Maßnahmen, um zu verhindern, dass Cortés erneut aus Havanna entkam. Er schickte einen seiner vertrauenswürdigsten Männer mit dem strikten Befehl, Cortés zu fangen und in Ketten zurück nach Santiago zu bringen. Glücklicherweise erfuhr Cortés rechtzeitig von diesem Plan, um sich zu schützen. Er versammelte schnell seine Männer, von denen er wusste, dass sie ihm treu ergeben waren, erklärte ihnen die Gefahr, in der sie sich befanden, und fragte nach ihrer Meinung. Alle waren sich einig, dass er den unberechenbaren Gouverneur ignorieren und weder auf seine Rechte verzichten, noch sich einem solch ungerechten und misstrauischen Anführer ausliefern sollte. Sie drängten ihn, das Kommando über die Expedition zu behalten und betonten deren Bedeutung. Sie versicherten ihm ihr volles Vertrauen und versprachen ihm zu folgen, egal welche Hindernisse oder Gefahren ihnen begegnen würden, selbst wenn es den Tod bedeutete. Cortés, der sich leicht von seinen Zielen leiten ließ, stimmte ihrer Entscheidung zu. Er dankte den Soldaten für ihre Unterstützung, befahl sofort, die Anker zu lichten und setzte am 10. Februar 1519 die Segel von Havanna aus. Kapitel 2: Sind die neuen Herrscher der neuen Welt angekommen, oder sind sie unsere neuen Götter? Cortés beschloss, demselben Weg zu folgen, den Grijalva vor ihm genommen hatte, und machte sich auf den Weg zur Insel Cozumel. Dort hatte er die Gelegenheit, einen Spanier zu retten, der nach einem Schiffbruch an der Küste gestrandet war und seitdem als Diener unter den Indianern gelebt hatte. Dieser Mann namens Aguilar war 8 Jahre dort gewesen und hatte alle Spuren seines europäischen Hintergrunds verloren. Er sah nun aus, sprach und verhielt sich genauso wie die Einheimischen. Er war dunkelhäutig, trug keine Kleidung und hatte sein Haar, gemäß dem lokalen Brauch, zu Zöpfen um seinen Kopf gebunden. Er trug ein Paddel auf der Schulter, einen Bogen in der Hand und einen Köcher auf dem Rücken. Alles, was er besaß, war in einer kleinen geflochtenen Tasche, einschließlich seines Essens und eines alten Gebetbuchs, das er immer noch regelmäßig las. Aguilar hatte sogar einen Großteil seiner Muttersprache vergessen, was es schwer machte, ihn zu verstehen.
Aguilar erklärte, dass er mit 19 anderen in der Gegend Schiffbruch erlitten hatte. 7 seiner Gefährten starben an Hunger und Erschöpfung, und der Rest wurde von einem örtlichen Häuptling gefangen genommen, der ein grausamer Herrscher war. Dieser Häuptling opferte 5 von ihnen seinen Göttern und sperrte die anderen in einen Käfig, um sie zu mästen und später zu essen. Glücklicherweise gelang ihnen die Flucht, und sie durchstreiften die Wälder, lebten von Wurzeln und Kräutern, bis sie auf einige Indianer trafen, die sie zu einem freundlicheren Häuptling brachten, der ein Feind des ersten war. Dieser Häuptling behandelte sie besser, ließ sie aber trotzdem jeden Tag harte Arbeit verrichten. Die meisten von ihnen starben bald darauf, außer Aguilar und einem anderen Überlebenden, Guerro. Bald halfen sie diesem Häuptling in seinen Kriegen, und er war ihnen sehr dankbar. Guerro heiratete schließlich eine einheimische Frau, wurde ein militärischer Anführer und nahm den einheimischen Lebensstil so vollständig an, dass er nicht mehr zu den Spaniern zurückkehren wollte. Er weigerte sich sogar, sie zu treffen, vielleicht aus Scham, da Aguilar sagte, er habe sich die Nase durchbohrt und seinen Körper wie die Einheimischen bemalt. Cortés hieß Aguilar herzlich willkommen und gab ihm seinen Umhang, um sich zu bedecken. Da Aguilar während seiner Zeit dort die lokale Sprache gelernt hatte, war Cortés erfreut über diese Entdeckung, in der Hoffnung, dass Aguilar bei zukünftigen Gesprächen mit den Indianern ein wertvoller Verbündeter sein würde. Von Cozumel aus segelte Cortés nach Tabasco, in das Gebiet, wo der Grijalva-Fluss ins Meer mündet. Er erwartete einen freundlichen Empfang wie den Grijalva erhalten hatte, aber er wurde enttäuscht. Als die Einheimischen seine Schiffe sahen, verhielten sie sich aggressiv und schienen entschlossen, ihn an der Landung zu hindern. Cortés schickte Aguilar zum Verhandeln, aber die Einheimischen weigerten sich zuzuhören und Aguilar kehrte ohne Erfolg zurück. Diese Situation war für Cortés sowohl frustrierend als auch unerwartet. Er hatte nicht vorgehabt, seine Eroberung dort zu beginnen. Sein Ziel war es, das Gebiet zu erreichen, das dem Herzen des Mexikanischen Reiches am nächsten lag, und dort seine Mission zu starten. Nun befand er sich in einer schwierigen Lage. Er musste entweder den Drohungen der Einheimischen nachgeben oder einen Konflikt in einem abgelegenen Gebiet beginnen, was Zeit und Leben kosten würde. Beides Dinge, die er sich nicht leisten konnte zu verlieren. Wenn er sich zurückzog, würden die Indianer dies wahrscheinlich als Zeichen von Schwäche sehen und noch lästiger werden. Nach Abwägung seiner Optionen entschied er, dass ein Angriff der beste Weg war. Da es jedoch dunkel wurde, verschob er den Angriff auf den nächsten Tag und verbrachte die Nacht damit, die notwendigen Vorbereitungen zu treffen. Bei Tagesanbruch rief Cortés alle zum Handeln auf. Er stellte seine Flotte in einem Halbkreis auf und begann, den Fluss hinauf zu segeln. Bevor er einen Angriff startete, schickte er Aguilar, um den Einheimischen zu sagen, dass sie wählen könnten, ob er als Feind oder als Freund kommen würde. Aguilar überbrachte die Botschaft, aber anstatt zuzuhören, gaben die Einheimischen ein Zeichen zum Angriff und ruderten in ihren Kanus auf die Flotte zu. Die beiden Seiten trafen aufeinander, und die Einheimischen starteten einen heftigen Angriff mit Pfeilen und Steinen, was den Spaniern, die passiv blieben, Probleme bereitete. An diesem Punkt gab Cortés den Befehl zur Verteidigung. Ein einziger Schuss aus der großen Kanone veränderte alles. Das donnernde Geräusch und die Zerstörung schockierten die Einheimischen, die schnell aus ihren Kanus ins Wasser sprangen und versuchten davonzuschwimmen. Die spanischen Schiffe näherten sich der Küste, und Cortés und seine Männer landeten ohne weitere Schwierigkeiten. Doch die Schlacht war noch lange nicht vorbei. Die Einheimischen, die aus ihren Kanus geflohen waren, rannten in das nahegelegene Dickicht, wo eine noch größere Gruppe ihrer Krieger wartete. Sie stürmten auf Cortés los, gerade als er seine Männer organisierte, und griffen mit Pfeilen, Speeren und Steinen an, während sie schreckliche Kriegsschreie ausstießen.
Cortés blieb ruhig und stellte seine Truppen in enger Schlachtordnung auf. Dann stürmten sie vorwärts und bewegten sich stetig durch Sümpfe und dichte Büsche und schnitten sich mit tödlicher Gewalt durch die großen Gruppen von Feinden. Der Anblick einer Armee mit europäischen Waffen war für die Einheimischen völlig neu und erschreckend. Sie konnten ihm nicht standhalten und flohen schnell. Die Einheimischen zogen sich in ihre befestigte Stadt Tabasco zurück. Die Verteidigung der Stadt bestand nur aus einer Reihe hölzerner Pfähle, die wie eine einfache Palisade in einem Kreis angeordnet waren. Beide Enden überlappten sich und ließen einen einzigen schmalen, gewundenen Pfad in die Stadt. Trotz der Gefahr bewegte sich Cortés kühn auf diesem schmalen Weg vorwärts. Als er die Stadt betrat, fand er die Straßen mit weiteren Pfählen blockiert und die Menschen bereit, sich zu wehren. Die Einheimischen wurden erneut zurückgedrängt, aber der Kampf war noch nicht vorbei. Sie sammelten sich auf dem Marktplatz der Stadt, kämpften erneut heftig und wurden wieder besiegt. Schließlich flohen sie in die Wälder und Tabasco wurde erobert, was das Ende der Schlacht markierte. Cortés verfolgte die Einheimischen nicht, sondern beanspruchte die Stadt für Spanien. Mit seinem Schwert machte er 3 Kerben in einen großen Baum und erklärte, dass er die Stadt im Namen des katholischen Herrschers übernehme und sie mit Schwert und Schild gegen jeden verteidigen würde, der ihn herausforderte. Seine Soldaten machten dieselbe Erklärung und es wurde offiziell schriftlich festgehalten. Die Beute der Spanier war weniger wertvoll als erwartet, da die Einheimischen mit den meisten ihrer wertvollen Besitztümer geflohen waren. Das verbliebene Essen jedoch war für die erschöpften und hungrigen Soldaten eine willkommene Entdeckung. In dieser Nacht teilte Cortés seine Kräfte in 3 Gruppen auf und stellte sie in verschiedenen Tempeln in der Gegend auf, wobei er Wachen einsetzte, um auf einen Überraschungsangriff zu achten. Er machte regelmäßige Runden, um sicherzustellen, dass sie ihre Arbeit erledigten. Bei Tagesanbruch durchsuchte er die nahegelegenen Wälder, aber er sah oder hörte keine Indianer, was ihn etwas misstrauisch machte. Er schickte Kundschafter aus, um die Umgebung zu erkunden, und sie kehrten mit beunruhigenden Nachrichten zurück. Mindestens 40.000 Indianer sammelten sich und bereiteten sich auf einen Angriff vor. Für jemanden in Corts Position konnte eine solche Nachricht beängstigend sein. Er stand einem Heer gegenüber, das 100-mal größer war als sein eigenes, das für seine Heimat, seine Tempel und sein Leben kämpfte. Seine Gelassenheit und Selbstsicherheit inspirierten seine Männer, die bereit waren, ihm in jede Situation zu folgen. Cortés positionierte seine kleine Armee am Fuße eines Hügels, der sie von hinten schützte und ihm erlaubte, seine Kanonen so effektiv wie möglich einzusetzen. Mit seiner Kavallerie versteckte er sich in einem nahegelegenen Dickicht, bereit, im richtigen Moment anzugreifen. In dieser Formation warteten sie still auf den Angriff der Indianer. Die Schlacht fand am 25. März 1519, dem Tag der Verkündigung, statt. Die Indianer tauchten bald auf, die meisten von ihnen bewaffnet mit Bögen und Pfeilen. Ihre Bogensehnen waren aus Tiersehnen oder Hirschhaaren gefertigt, und ihre Pfeile waren mit scharfen Knochen bestückt. Sie hatten auch Speere, die sowohl geworfen als auch im Nahkampf verwendet werden konnten. Eine ihrer furchterregendsten Waffen war ein großes Holzschwert mit einer Schneide aus scharfen Stein, das so schwer war, dass es mit beiden Händen wie eine Axt geschwungen werden musste. Einige trugen Keulen, andere benutzten Schleudern, um große Steine mit großer Kraft und Genauigkeit zu schleudern. Nur die Anführer waren geschützt, sie trugen gepolsterte Wollüberzüge und führten Holz- oder Schildkrötenschilden. Die restlichen Krieger waren nackt, bemalten jedoch ihre Gesichter und Körper in verschiedenen Farben, um furchterregender auszusehen, und trugen hohe Federkopfbedeckungen, um größer zu wirken. Ihre Kriegsmusik passte zu ihrem einschüchternden Aussehen. Sie benutzten Schilfrohre, große Muschelhörner und Trommeln aus ausgehöhlten Baumstämmen. Sie wussten nicht, wie man in engen Formationen kämpfte,
Aber sie hatten eine gewisse Organisation, indem sie ihre Streitkräfte in kleine Gruppen aufteilten, von denen jede von einem Anführer geleitet wurde. Wie europäische Armeen schickten sie nicht alle ihre Krieger auf einmal in die Schlacht. Sie hielten einige in Reserve, um die Frontlinien zu unterstützen, wenn es nötig war. Ihre Angriffe begannen immer mit lauten Kriegsschreien und großer Energie, aber wenn der Feind dem ersten Ansturm standhalten und die Frontlinien in Verwirrung stürzen konnte, setzte Panik ein und sie zogen sich schnell zurück. Dies war der Feind, den die kleine spanische Armee in großer Zahl auf sich zukommen sah. Still und unbeirrt wie eine Mauer warteten die Spanier auf den Angriff. Als die Indianer in Reichweite kamen, begannen sie die Schlacht mit schrecklichen Schreien und einem Pfeilhagel, der die Luft erfüllte. Die Spanier antworteten mit Kanonen und Musketenfeuer, das viele der Feinde auf dem Boden zurückließ. Doch die Indianer ließen sich nicht entmutigen. Sie schlossen die Lücken, warfen Sand in die Luft, um eine Staubwolke zu erzeugen, die ihre Verluste verbarg, und nach einer weiteren Welle von Pfeilen stürmten sie in den Nahkampf. Die Spanier kämpften hart gegen die überwältigende Zahl der Angreifer, aber der Feind war so kraftvoll und zahlreich, dass sie ihn nicht lange zurückhalten konnten. Die spanischen Linien brachen bereits an mehreren Stellen, und es sah nach einem vollständigen Massaker aus, als plötzlich Cortés mit seiner Kavallerie auftauchte und direkt in die Mitte des Feindes stürmte. Die Indianer, die noch nie Reiter gesehen hatten, waren von diesem seltsamen Anblick entsetzt. Sie dachten, die Reiter seien riesige Monster, halb Mensch und halb Tier, und waren so verängstigt, dass sie ihre Waffen fallen ließen. Die Spanier nutzten diese Gelegenheit, um sich neu zu formieren, feuerten ihre Kanonen erneut ab und griffen von allen Seiten an, was die panischen Indianer in die Flucht schlug. Zufrieden mit dieser Demonstration seiner überlegenen Macht befahl Cortés seinen Männern sofort, die fliehenden Indianer nicht weiter zu verfolgen und nur einige wenige zu fangen, damit er mit dem Rest verhandeln konnte. Etwa 800 Indianer lagen tot auf dem Schlachtfeld, während nur 2 Spanier gestorben waren, obwohl 70 verwundet wurden. Alle Indianer, die nicht zu schwer verwundet waren, waren entkommen. Der Ort der Schlacht wurde in eine Stadt namens Santa Maria de la Victoria umgewandelt, zu Ehren des Tages und des Sieges, und später wurde sie zur Hauptstadt der Region. Am nächsten Tag wurden einige der gefangenen Indianer vor Cortés gebracht. Sie sahen ängstlich und verunsichert aus, überzeugt, dass sie zum Tode verurteilt würden. Doch ihre Angst verwandelte sich in Freude und Überraschung, als Cortés sie freundlich willkommen hieß und Aguilar, der Dolmetscher, verkündete, dass sie frei seien. Ihre Freude wuchs noch mehr, als Cortés ihnen kleine Geschenke gab, um ihre Gunst zu gewinnen. Voller Aufregung eilten sie zu ihren Leuten zurück, um zu berichten, wie gut sie behandelt worden waren. Infolgedessen wurden viele Indianer, die zuvor wütend und rachsüchtig gewesen waren, freundlich gegenüber den Spaniern. Um ihr Vertrauen und ihre Freundschaft zu zeigen, kamen bald darauf verschiedene Gruppen von Indianern und brachten verschiedene Arten von Lebensmitteln mit. Die Spanier dankten ihnen großzügig für diese Gaben. Der lokale Häuptling oder Cacique schickte ebenfalls Boten mit Geschenken und bat um Frieden. Cortés stimmte zu, und als der Cacique später persönlich kam, tauschten beide Seiten weitere Geschenke aus, um ihren Frieden zu bestätigen. Als Geste des guten Willens übergab der Cacique Cortés 20 junge Frauen, die wussten, wie man Maisbrot backt. Eine dieser Frauen, namens Marina, war die Tochter eines Cacique. Sie war als Kind entführt und an den Cacique von Tabasco verkauft worden. Marina war nicht nur sehr schön, sondern auch intelligent. Sie lernte schnell Spanisch und wurde später für Cortés in seinen Verhandlungen mit den Mexikanern sehr hilfreich. Während der Cacique und seine Anführer bei Cortés waren, hörten sie die spanischen Pferde wiehern. Die verängstigten Indianer fragten ängstlich, was mit diesen seltsamen Kreaturen los sei. Man sagte ihnen, die Pferde seien wütend, weil der Cacique und sein Volk nicht strenger für ihren Angriff auf die Christen bestraft worden seien.
Sobald sie dies hörten, eilten die Indianer, um verschiedene Arten von Wild herbeizuschaffen, um die Pferde zu beruhigen. Sie baten demütig um Vergebung und versprachen von nun an den Christen zu gehorchen. Die Indianer bewiesen schnell ihr Vertrauen in die Spanier. Sie begannen ihre Waren, einschließlich Lebensmitteln, Wollartikeln und Goldschmuck, gegen die kleinen Schmuckstücke zu tauschen, die die Spanier mitgebracht hatten. Als sie nach dem Ursprung des Goldes gefragt wurden, deuteten die Einheimischen nach Westen und sagten Culhua, was Mexiko bedeutet. Ohne zu zögern beschlossen die Spanier, in dieses Land des Goldes zu reisen. Bevor sie aufbrachen, wollte Cortés die Indianer zum Christentum bekehren. Er sprach mit ihnen über die Hauptlehren des Christentums und versuchte sie zu überzeugen, ihre traditionellen Glaubensvorstellungen aufzugeben. Da die Indianer wenig Einwände erhoben, fand die Taufzeremonie am Palmsonntag statt. Die gesamte spanische Armee, angeführt von einem Priester, marschierte in feierlicher Prozession durch die blühenden Felder, umgeben von Tausenden von Indianern, zum Haupttempel. Dort war das Bild des einheimischen Gottes vom Altar entfernt und durch ein Bild Christi ersetzt worden. Der Priester hielt die Messe, die Soldaten sangen und die Eingeborenen hörten in tiefer Stille zu Tränen gerührt. Sie empfanden große Ehrfurcht vor diesen Wesen, die scheinbar die Macht hatten, Donner und Blitz mit ihren Händen zu kontrollieren. Nach Ende der Zeremonie verabschiedeten sich die Soldaten von ihren indianischen Freunden und wenige Stunden später stach die kleine Flotte in Richtung Goldküste Mexikos in See. Kapitel 3 Cortés, der Gewinner der ersten Wahlen in Neuspanien, König unbekannter Länder. Cortés, zufrieden mit dem erfolgreichen Ausgang einer Schlacht, die furchtbar hätte schiefgehen können, und hoffnungsvoll auf weitere Siege in der Zukunft, verließ Tabasco. Mit einem günstigen Ostwind segelte die Flotte nach Westen. Auf dieser Reise besuchte Cortés alle Orte, an denen Grijalva zuvor gewesen war. Schließlich erreichte er die Insel San Juan de Ulloa, die auch Grijalva besucht hatte, und ankerten zwischen der Insel und dem Festland. Kurz darauf sahen sie zwei große Kanus vom Ufer auf sie zukommen. Die Indianer in den Kanus wirkten wichtig und ein wenig nervös, aber Cortés hieß sie freundlich an Bord willkommen. Sie begannen zu sprechen, doch Cortés wartete darauf, dass sie den Grund ihres Besuchs erklärten. Leider sprachen sie eine Sprache, die Aguilar, sein Dolmetscher, nicht verstand. Sie sprachen Mexikanisch, während Aguilar nur Yucatekisch konnte, eine völlig andere Sprache. Zu Cortés großer Erleichterung bemerkte er, dass Marina, die Sklavin aus Tabasco, mit einigen der Indianer sprechen konnte. Marina war in einer mexikanischen Provinz geboren, aber entführt und nach Yucatan gebracht worden, so dass sie beide Sprachen fließend sprechen konnte. Sie sprach in ihrem Dialekt mit ihnen und übersetzte dann, was sie gesagt hatten, für Aguilar ins Yucatekische, der es wiederum für Cortés ins Spanische übersetzte. Dank dieses glücklichen Zufalls erfuhr Cortés, dass Pilpatoe, der örtliche Gouverneur, und Teutile, ein General des großen Kaisers Montezuma, diese Indianer geschickt hatten, um herauszufinden, warum er gekommen war und ob er Hilfe benötigte. Schon ihr Erscheinungsbild zeigte, dass sie nicht wie die wilden Stämme der westindischen Inseln waren, denen die Spanier zuvor begegnet waren. Cortés erkannte diesen Unterschied sofort und reagierte freundlich, indem er erklärte, er sei mit einer wichtigen Botschaft für ihren Herrscher gekommen. Er schickte sie mit Geschenken fort und begann, ohne auf ihre Antwort zu warten, seine Männer, Pferde, Kanonen und andere Vorräte zu entladen. Die freundlichen Einheimischen, die begierig darauf waren, ihren zukünftigen Eroberern zu helfen, unterstützten sie schnell und bauten ihnen sogar Strohhütten. Hätten sie nur gewusst, was die Zukunft bringen würde, hätten sie alles getan, um diese gefährlichen Fremden abzuwehren. Am nächsten Tag kamen Pilpató und Teutile persönlich mit einer großen Gruppe bewaffneter Mexikaner an.
Sie sahen beeindruckend aus, passend für die Vertreter ihres großen Kaisers. Cortés legte ebenfalls so viel Prunk wie möglich an den Tag, um sie mit seiner Bedeutung und der des Königs, den er vertrat, zu beeindrucken. Er ließ seine Truppen in Formation neben sich marschieren, wobei sie respektvoll schwiegen, und begrüßte die mexikanischen Offiziere mit einer Würde, die sie sehr beeindruckte. Auf die Frage, wer ihn geschickt habe, antwortete Cortés stolz und kurz, dass er im Namen von Karl von Österreich gekommen sei, einem mächtigen König des Ostens, der ihm eine Botschaft für Kaiser Montezuma gegeben habe, die nur persönlich überbracht werden könne. Er bat darum, zum Kaiser gebracht zu werden. Ferdinand, der katholische König Spaniens zur Zeit von Kolumbus, hatte keine Söhne, hinterließ jedoch eine Tochter namens Johanna. Sie heiratete Philipp, einen österreichischen Prinzen, und sie bekamen einen Sohn namens Karl. Als Ferdinand starb, wurde Karl, dessen Vater ebenfalls verstorben war, zum Erben der spanischen Krone. Ein Jahr zuvor hatte er auch die Niederlande geerbt. Später wurde er zum Heiligen Römischen Kaiser gewählt und wurde so zu einem der mächtigsten Herrscher Europas. Da vor ihm bereits 4 Könige mit dem Namen Karl regiert hatten, wurde er als Karl V. bekannt. Die Mexikaner waren beunruhigt über Cortés' feste Forderung, ihren Kaiser zu treffen. Sie wussten, dass Montezuma mit dieser Idee nicht zufrieden sein würde. Montezuma war seit dem ersten Auftauchen der Europäer an der mexikanischen Küste sehr besorgt gewesen. In Mexiko gab es eine alte Prophezeiung, dass eines Tages ein mächtiges Volk aus dem Osten kommen und das mexikanische Reich stürzen würde. Niemand wusste genau, woher diese Prophezeiung stammte, aber es war sicher, dass die abergläubischen Mexikaner, einschließlich Montezuma, von ihr in Schrecken versetzt wurden, sobald die Europäer ankamen. Diese Angst war auch der Grund, warum Montezumas Boten so unruhig waren, als Cortés darauf bestand, ihn zu treffen. Bevor sie auf seine Bitte antworteten, versuchten sie Cortés mit Geschenken für sich zu gewinnen. Diese beinhalteten 10 Ballen feiner Wolle, wunderschöne Federumhänge mit Farben so lebendig wie die feinsten Gemälde und einen Korb voller Goldschmuck. Cortés dankte ihnen für die Geschenke, was sie ermutigte, ihm mitzuteilen, dass ein Treffen mit Montezuma persönlich nicht möglich sei. Zu ihrem Entsetzen unterbrach Cortés sie mit einem wütenden Blick und sagte, er könne nicht zu seinem König, den er repräsentiere, zurückkehren, ohne sein Ziel erreicht zu haben. Diese Reaktion war mehr, als sie erwartet hatten. Alles, was sie tun konnten, war, Cortés um Geduld zu bitten, während sie Montezuma von seiner Forderung informierten und auf seine Antwort warteten. Cortés stimmte zu und schickte dem Kaiser ebenfalls einige Geschenke. Diese umfassten einen reich geschnitzten und bemalten Sessel, eine Kopfbedeckung mit einer goldenen Medaille, die den heiligen Georg und den Drachen zeigte, sowie mehrere Halsketten, Armbänder und Ornamente aus geschliffenem Glas, das die Mexikaner sehr schätzten, da sie selbst kein Glas besaßen. Während dieser Zeit fertigten einige Maler der mexikanischen Gruppe Zeichnungen der interessantesten europäischen Gegenstände auf weißer Baumwolle an. Als Cortés erfuhr, dass diese Zeichnungen an den Kaiser geschickt werden sollten, entschied er sich, ihnen noch beeindruckendere Dinge zu zeigen, um einen starken Eindruck auf Montezuma zu machen. Er stellte seine gesamte Armee in Schlachtformation auf und führte eine realistische Schlacht im europäischen Stil vor. Die Mexikaner waren so überwältigt von dem, was sie sahen, dass einige wegrannten, andere auf den Boden fielen vor Schreck und manche dachten, es sei alles nur eine Show zu ihrer Unterhaltung. Die Künstler hatten dann die Gelegenheit, die furchterregende und zerstörerische Macht der europäischen Kriegsführung festzuhalten. Sie zeichneten mit zitternden Händen, und als ihre Bilder fertig waren, wurden sie zusammen mit den anderen Geschenken von schnellen Läufern zum Kaiser geschickt. In Mexiko gab es schnelle Läufer auf allen Hauptstraßen, die von den entferntesten Provinzen zur Hauptstadt führten, bereit, Neuigkeiten über Ereignisse überall hinzutragen. Einige Tage später kam Montezumas Antwort.
Wie erwartet lehnte er das Treffen ab, aber um die Ablehnung abzumildern, schickte er wahrhaft königliche Geschenke. Pilpatoe und Teutile hatten die unangenehme Aufgabe, sowohl die Geschenke als auch die Ablehnung zu überbringen. Klugerweise präsentierten sie zuerst die Geschenke, in der Hoffnung, dass es Cortés helfen würde, die schlechte Nachricht leichter zu akzeptieren. 100 Indianer brachten die Geschenke herein und legten sie auf Matten zu Corts Füßen aus. Die Spanier starrten gierig auf diese Schätze des Reiches. Es gab feine Baumwollstoffe, die wie Seide schimmerten, Bilder von Tieren, Bäumen und anderen natürlichen Dingen, kunstvoll aus bunten Federn gefertigt, sowie atemberaubende Halsketten, Armbänder, Ringe und andere goldene Ornamente. Aber wie die Sonne, die alle anderen Lichter am Himmel überstrahlt, waren die beeindruckendsten Gegenstände zwei große kreisförmige Scheiben, eine aus massivem Gold, die die Sonne darstellte, und die andere aus Silber, die den Mond symbolisierte. Um die Gier der Spanier weiter zu entfachen, wurden auch mehrere Kästchen mit Edelstein, Perlen und Goldnuggets aus den Flüssen und Minen präsentiert. Cortés nahm die großzügigen Geschenke mit großem Respekt vor dem Geber entgegen, doch dann kamen die Botschafter zum schwierigen Teil ihrer Mission. Sie erklärten, dass ihr Herrscher, Montezuma, nicht zulassen könne, dass fremde Soldaten sich der Hauptstadt weiter nähern oder länger im Mexikanischen Reich bleiben. Sie forderten die Spanier auf, sofort abzureisen. Obwohl die Bitte fair und vernünftig war, tat Cortés so, als sei er beleidigt worden. Er antwortete noch entschlossener als zuvor und sagte, er könne ihre Antwort nicht akzeptieren. Er beharrte darauf, dass es sowohl für ihn als auch für seinen König entehrend wäre, ohne ein Treffen mit Montezuma zurückzukehren. Die Mexikaner, die an den absoluten Gehorsam gegenüber ihrem Herrscher gewöhnt waren, waren schockiert, jemanden zu sehen, der dem Befehl ihres Kaisers widersprach. Eine solche Kühnheit erstaunte sie, und es dauerte eine Weile, bis sie sich davon erholten. Als sie es taten, baten sie diesen kühnen Europäer um mehr Zeit, um seinen hartnäckigen Wunsch Montezuma zu melden. Cortés stimmte zu, bestand jedoch darauf, dass er nicht zu lange auf eine Antwort warten würde. Obwohl er in diesen Verhandlungen selbstsicher wirkte, war er sich seiner Position nicht ganz sicher. Er wusste, dass er es mit einer starken und gut organisierten Regierung zu tun hatte, und es schien unglaublich riskant, eine solche Macht mit nur einer kleinen Gruppe spanischer Abenteurer herauszufordern. Dennoch war Cortés fest entschlossen, seinen kühnen Plan um jeden Preis durchzuführen. Dafür hatte er zwei Hauptgründe. Erstens seinen religiösen Eifer. Er glaubte, dass er Gottes Werk tun würde, indem er die Eingeborenen zum Christentum bekehrte. Zweitens seine ungewisse Lage in der Heimat. Nachdem er beim Verlassen Kubas mit Gouverneur Velázquez in Konflikt geraten war, wusste Cortés, dass er nicht zurückkehren konnte, ohne mit einer Bestrafung zu rechnen. Da sein Leben so oder so in Gefahr war, entschied er, dass es besser war, dieses waghalsige Abenteuer zu wagen, als bei seiner Rückkehr einer möglichen Hinrichtung entgegenzusehen. Unglücklicherweise wurden einige seiner Männer nervös, insbesondere jene, die Velázquez treu ergeben waren. Sie versuchten unter den anderen Unruhe zu stiften, um Corts zur Rückkehr nach Kuba zu zwingen. Aber das Versprechen endlosen Reichtums war so verlockend, dass nichts anderes von Bedeutung zu sein schien. Außerdem hofften sie immer noch auf eine positive Antwort von Montezuma. Die Antwort kam schließlich, aber sie war nicht das, was sie erhofft hatten. Anstatt sich von Corts Hartnäckigkeit einschüchtern zu lassen, entschied Montezuma fest, dass die Europäer gehen müssten. Teutile überbrachte diese unerwünschte Nachricht zusammen mit weiteren beeindruckenden Geschenken. Dieses Mal entschied sich Cortés, weniger arrogant zu reagieren. Ruhig erklärte er, dass es die Pflicht der Christen sei, ihren Nachbarn die wahre Religion zu lehren, die den einzigen Weg zum Glück zeige. Aus diesem Grund habe sein großer König ihn gesandt,
um Montezuma und sein Volk von ihren fehlgeleiteten Glaubensvorstellungen abzubringen, die die Christen zu korrigieren verpflichtet seien. So wiederholte Cortés seine Forderung nach einem Treffen. Teutile konnte kaum seine Frustration zurückhalten, während er Cortés zuhörte. Schließlich stand er wütend auf und erklärte, dass, da die großzügigen Angebote des Kaisers gescheitert seien, nun die Befehle seines Herrn mit Gewalt durchgesetzt würden. Mit diesen Worten verließ er zornig den Ort, gefolgt von seiner gesamten Gruppe und allen Mexikanern in der Umgebung. Bald war die gesamte Region von den Einheimischen verlassen. Das war mehr, als Cortés erwartet hatte. Er war überrascht und seine Situation wurde viel gefährlicher. Er machte sich große Sorgen darüber, was als nächstes passieren würde. Das größte Problem, mit dem sie jetzt konfrontiert waren, war der Mangel an Nahrung, die zuvor die freundlichen Einheimischen geliefert hatten. Die unzufriedenen Männer in seiner Armee erneuerten ihre Bemühungen, Cortés zur Rückkehr nach Kuba zu zwingen. Cortés, der sowohl mutig als auch klug war, untersuchte heimlich, wie seine Männer sich fühlten, mit Hilfe seiner engen Unterstützer. Als er erfuhr, dass die Unruhestifter keinen großen Einfluss hatten, rief er die Hauptstörenfriede, darunter einen Mann namens Ordaz, zu sich. Er begrüßte sie freundlich und fragte, was sie vorhatten. Sie versteckten ihre Absichten nicht und bestanden eindringlich darauf, dass sie die Segel setzen und nach Kuba zurückkehren sollten. Cortés hörte ihnen ruhig zu. Dann sagte er, dass er angesichts der Gefahren, denen sie gegenüberstanden, seinen Wünschen als ihr Anführer nicht entgegentreten könne. Er würde sich bereit erklären, zurückzukehren. Daraufhin verkündete er im gesamten Lager, dass sich alle darauf vorbereiten sollten, die Schiffe für die Rückreise nach Kuba zu besteigen. Er wusste, dass dies einen Aufruhr verursachen würde, und er hatte recht. Die Spanier, die seit ihrer Ankunft von grenzenlosen Reichtümern geträumt hatten, waren schockiert, dass ihre Hoffnungen auf solch wackeligen Beinen standen. Die Vorstellung, nach Hause zurückzukehren, noch ärmer als bei ihrer Abreise, trotz ihrer Mühen und Entbehrungen, war unerträglich. Ein Sturm der Wut und Unzufriedenheit über die scheinbare Kehrtwende ihres Anführers breitete sich rasch im Lager aus. Cortés war erfreut über diese Reaktion, weil er wusste, dass sie ihm helfen würde, sein Ziel zu erreichen. Mit Hilfe seiner treuen Unterstützer schürte er die Frustration der Soldaten noch weiter. Sie beklagten lautstark, dass Feigheit sie vom Weg zu Ruhm und Reichtum abhielt. Die Spannung wuchs, und bald gab es eine starke Forderung, dass Cortés zu ihnen sprechen sollte. Das war genau das, was Cortés wollte. Er erschien sofort, sichtlich überrascht. Die Soldaten warfen ihm vor, den Mut zu vermissen, um eine Mission zu vollenden, die die wahre Religion verbreiten und ihrer Heimat großen Ruhm und Reichtum bringen würde. Sie gingen sogar so weit zu erklären, dass sie entschlossen seien, diese ruhmreiche Reise fortzusetzen und einen neuen Anführer zu wählen, falls er sie aus Angst verlassen sollte. Diese kühnen Worte waren genau das, was Cortés hören wollte, und er ließ sie eine Weile sprechen, so tat, als sei er überrascht. Schließlich antwortete er und zeigte sich erstaunt über das, was sie sagten. Er versicherte ihnen, dass er nie daran gedacht habe, so große und gut begründete Hoffnungen aufzugeben. Aber da ihm gesagt worden sei, dass seine gesamte Armee zurückkehren wolle, habe er sich schweren Herzens entschlossen, ihren Wünschen zu folgen. An diesem Punkt riefen die aufgeregten Soldaten einstimmig, dass er in die Irre geführt worden sei. Sie bestanden darauf, dass nur ein paar Feiglinge den Willen der Armee falsch dargestellt hätten. Mit Inbrunst erklärten die Soldaten ihre Bereitschaft, ihr Leben für Cortés großartige Vision zu opfern. Sie erklärten: Führe uns vorwärts, tapferer Kommandant! Wir geloben unsere unerschütterliche Treue und sind bereit, dir durch jede Gefahr zu folgen, egal wie groß. Unser Leben und unser Vermögen stehen dir im Streben nach diesem edlen Ziel zur Verfügung. Ob wir auf tückische Meere, feindliche Länder oder furchterregende Feinde stoßen, wir werden nicht wanken. Unser Entschluss ist unerschütterlich und unser Mut ist unübertroffen. Zum Ruhm oder Grab
Wir marschieren hinter dir. Alles verlief genau nach Cortés' Plan. Mit einem Ausdruck der Freude und Zufriedenheit lobte er seine Soldaten für ihre unerschütterliche Entschlossenheit und versprach, ihre Wünsche zu erfüllen. Er erklärte, er werde ihren Aufenthalt in dieser Region beenden und den größten Teil der Armee ins Landesinnere führen. Seine Entscheidung wurde mit lautem und begeistertem Jubel aufgenommen. Nun kam der letzte Akt seiner sorgfältig geplanten Strategie. Obwohl Cortés immer noch ihr Anführer war, hing seine Autorität vollständig von der Unterstützung seiner Männer ab. Dieselben Soldaten, die ihn zum Kommandanten gewählt hatten, konnten ihn auch absetzen, wenn sich die Umstände änderten. Um dies zu verhindern, kam er auf einen raffinierten Plan. Er gründete ein Gericht für die neue Kolonie und wählte Mitglieder aus, die ihm treu ergeben waren. Sobald das Gericht gebildet und die Richter versammelt waren, trat Cortés vor sie, den Kommandostab in der Hand. Nachdem ihm die Erlaubnis zum Sprechen erteilt worden war, wandte er sich an sie. Cortés sagte: Meine Herren, von nun an sehe ich Sie als die Vertreter unseres großen Königs. Ihre Entscheidungen werden Gesetzeskraft haben. Es ist Ihnen sicherlich klar, dass unsere Armee einen Anführer braucht, dessen Autorität nicht von den wechselnden Stimmungen der Soldaten abhängt. Ich befinde mich in einer schwierigen Lage. Da der Gouverneur meine Ernennung widerrufen hat, sind sowohl meine Autorität als auch meine Position unsicher. Daher fühle ich mich gezwungen, mein Kommando, das auf so wackeligen Grundlagen beruht, niederzulegen und es Ihnen zu übergeben. Ich bitte Sie, im Namen des Königs jemanden auszuwählen, den Sie für am würdigsten halten, die Führung zu übernehmen. Was mich betrifft, so bin ich bereit, als einfacher Soldat mit der Waffe in der Hand zu dienen, um meinen Kameraden zu zeigen, was es bedeutet, dem gewählten Anführer zu gehorchen. Mit diesen Worten küsste er seinen Kommandostab, übergab ihn respektvoll dem Oberrichter, legte sein Rücktrittsschreiben auf den Tisch und verließ den Raum. Die Richter führten dann den Plan aus. Der Form halber akzeptierten sie seinen Rücktritt, taten so, als berieten sie ernsthaft und trafen schließlich eine neue Entscheidung. Einstimmig wählten sie Cortés erneut zum Kommandanten. Die Armee wurde daraufhin zusammengerufen und die Entscheidung wurde verkündet, was von allen mit begeisterter Zustimmung aufgenommen wurde. Kapitel 4 Verbrennt die Schiffe, meine Herren, denn wir begeben uns auf einen Weg ohne Wiederkehr. Cortés war nun der offizielle Kommandant, der eine Truppe von 600 gierigen Soldaten anführte, wie Wölfe, bereit, die wehrlosen mexikanischen Eingeborenen anzugreifen, die hilflos wie Schafe waren. Das von Cortés gegründete Gericht benannte die neue Siedlung Villa Rica de la Vera Cruz, was die reiche Stadt des wahren Kreuzes bedeutet. Sie nannten sie reich, weil sie durch die erhaltenen Geschenke den Reichtum des mexikanischen Reiches gesehen hatten und erwarteten, dass bald weitere Schätze von diesen wohlhabenden Menschen in die Siedlung fließen würden. Das wahre Kreuz wurde hinzugefügt, weil sie am Jahrestag der Kreuzigung gelandet waren. Dieser Name spiegelte die beiden Hauptmotive der spanischen Abenteurer wider, den Wunsch nach Reichtum und religiösen Eifer. Sie wurden von einer Mischung aus Gier und dem Wunsch angetrieben, Seelen zum Christentum zu bekehren. Eine Kombination aus weltlichem Ehrgeiz und geistlicher Mission, Grausamkeit und einem Anschein von Menschlichkeit, zusammen mit offener Gier und falscher Frömmigkeit. Die Anhänger von Velázquez, die im Lager von Cortés unzufrieden waren, erkannten bald, dass sie hereingelegt worden waren und begannen erneut zu klagen. Cortés verhaftete schnell diejenigen, die am lautesten sprachen, und legte sie in Ketten an Bord der Schiffe. Diejenigen, die dazu überredet worden waren, mit den Rebellen zu sympathisieren, wurden unter einem vertrauenswürdigen Anführer zusammen mit mehreren treuen Soldaten in die nahegelegenen Gebiete geschickt, um Lebensmittel zu beschaffen. Nachdem sie mit reichlichen Vorräten zurückgekehrt waren und der Hunger aller gestillt war, versöhnten sie sich bald.
Sie alle erkannten die Autorität von Cortés an und wurden seine treuesten Anhänger. Ihr Schicksal war nun mit seinem verbunden, da sie eine endgültige Wahl getroffen hatten und ihm überall hin folgen mussten. Sobald der Frieden vollständig wiederhergestellt war, bereiteten sich die Spanier auf den Aufbruch vor, und ein glücklicher Zufall beseitigte alle Hindernisse. Sie begegneten 5 indianischen Boten eines Cacique oder lokalen Häuptlings, der nicht weit entfernt lebte und mit dem spanischen Anführer sprechen wollte. Als Cortés sie mit Hilfe seines Dolmetschers traf, erfuhr er die gute Nachricht, dass der Cacique von Zempoala von den spanischen Siegen in Tabasco gehört hatte und eine freundliche Allianz mit ihnen eingehen wollte. Durch weitere Fragen entdeckte Cortés, dass Montezuma, der Kaiser, dem der Cacique von Zempoala diente, ein stolzer, harter und grausamer Herrscher war. Er wurde von all seinen Untertanen gehasst und gefürchtet, die nur auf eine Gelegenheit warteten, sich von seiner Kontrolle zu befreien. Cortés verbarg seine Aufregung über diese Information. Er wusste, dass selbst das stärkste Reich leicht gestürzt werden konnte, wenn Unzufriedenheit und Spannungen zwischen einem Herrscher und seinem Volk herrschten. Mit dieser Nachricht war er sich seiner Mission sicherer als je zuvor, die ohne diesen glücklichen Zufall äußerst waghalsig erschienen wäre. Cortés schickte die indianischen Boten mit warmen Grüßen für sich und ihren Häuptling zurück und versprach bald zu Besuch zu kommen. Um dieses Versprechen einzuhalten und einen Ort zu erkunden, den sie für eine neue Siedlung empfohlen hatten, brach er mit seiner gesamten Armee auf und befahl seiner Flotte parallel zur Küste zu segeln. Am Ende des ersten Marschtages erreichten sie ein indianisches Dorf, das völlig verlassen war. Sie fanden leere Häuser und Tempel, die mit Statuen von Göttern, Überresten von Menschenopfern und einigen Büchern gefüllt waren, die ersten, die in Amerika entdeckt wurden. Diese Bücher bestanden aus Pergament oder Tierhaut, die mit Gummi überzogen und in Seiten aufgeteilt waren. Anstelle von Buchstaben hatten sie Bilder und Symbole, die sich auf die mexikanische Religion bezogen. Am nächsten Tag setzte Cortés seinen Marsch fort. Sie reisten durch weite, üppige Ebenen und Wälder, reich an tropischen Pflanzen. Die Zweige der hohen Bäume waren mit dunkelroten, anmutig gewundenen Ranken und anderen farbenfrohen Pflanzen behangen. Das dichte Unterholz aus stacheligen Aloen, gemischt mit wilden Rosen und Geißblatt, bildete in einigen Bereichen fast undurchdringliche Dickichte. Inmitten dieser Fülle duftender Blumen flatterten zahllose Vögel und Schwärme von Schmetterlingen umher, während schöne Singvögel die Luft mit Musik erfüllten. Obwohl die Spanier normalerweise nicht von der Schönheit der Natur berührt wurden, konnten sie nicht umhin, ihre Freude auszudrücken, als sie durch dieses irdische Paradies wandelten, das sie an die wunderschönen Landschaften ihrer Heimat erinnerte. Cortés war überrascht, das gesamte Gebiet verlassen vorzufinden, obwohl es das Territorium des Cacique von Zempoala war. Dies schien ihm verdächtig. Aber später an diesem Tag kamen 12 Indianer an, die Vorräte trugen, geschickt vom Cacique. Sie baten Cortés im Namen ihres Häuptlings, in seine Stadt zu kommen, die nur eine Tagesreise entfernt war. Sie versicherten ihm, dass er dort alles finden würde, was er und seine Männer brauchten. Auf die Frage, warum der Cacique nicht persönlich gekommen sei, um ihn zu treffen, sagten sie, es liege an einer körperlichen Krankheit. Cortés schickte 6 der Indianer mit seinem Dank zurück und behielt den Rest, um sie zu führen. Am nächsten Tag kam die Stadt des Cacique in Sicht, gelegen in einer fruchtbaren und angenehmen Gegend und sah recht beeindruckend aus. Späher, die vorausgeeilt waren, kehrten mit aufgeregten Rufen zurück, dass die Stadtmauern aus massivem Silber seien. Ihre Begeisterung verwandelte sich schnell in Enttäuschung, als sie ihren Irrtum erkannten. Die Mauern waren mit weißem Zement überzogen, der im Sonnenlicht hell glänzte, was diejenigen, die ständig von Gold und Silber träumten, in die Irre geführt hatte.
Als sie die Stadt betraten, fanden sie die Straßen und Plätze gefüllt mit neugierigen, unbewaffneten Eingeborenen, die sich ruhiger verhielten, als man es von einer so großen Menge unzivilisierter Menschen erwartet hätte. Als sie sich dem Haus des Cacique näherten, erschien der Häuptling selbst. Es wurde klar, warum er nicht früher herausgekommen war. Er war so extrem übergewichtig, dass er kaum gehen konnte und seine Diener ihn stützen und bewegen mussten. Seine große Statur und seine unbeholfenen Bewegungen waren so komisch, dass es Cortés schwerfiel, seine Männer davon abzuhalten, in Gelächter auszubrechen und seine ernste Miene zu wahren. Trotz seines Aussehens war die Kleidung des Cacique recht prächtig. Er trug einen Mantel, der mit Edelsteinen verziert war, und seine Ohren und Lippen waren durchbohrt und mit Schmuck geschmückt. Seine Begrüßungsrede, im Gegensatz zu seinem Aussehen, war intelligent und gut gesprochen und endete mit einer Einladung an Corts, sein Gast zu sein, damit sie ausführlicher sprechen konnten. Der Rest des Tages wurde damit verbracht, die reichlichen Nahrungsmittel und Früchte der Region zu genießen. Während ihres Gesprächs ließ Cortés es sich nicht nehmen zu betonen, dass er von einem großen König aus dem Osten geschickt worden war, um die Tyrannei in diesem Teil der Welt zu beenden. Dies ermutigte den Cacique, sich über die Arroganz und Ungerechtigkeit von Montezuma zu beklagen, den er als grausamen Tyrannen beschrieb, dessen Herrschaft nicht nur für ihn, sondern auch für die anderen Häuptlinge unter seiner Kontrolle unerträglich war. Seine Wut war so groß, dass er sogar Tränen vergoss, während er darüber sprach. Cortés versuchte, ihn zu beruhigen und versprach seinen Schutz, indem er ihm versicherte, dass Montezumas Macht ihn überhaupt nicht beunruhigte, da seine eigene Macht, unterstützt vom Himmel, unbesiegbar sei. Nach einem herzlichen Abschied vom gastfreundlichen Häuptling setzte Cortés seinen Marsch nach Chiahuitztlan fort, den Ort, den er für eine neue Siedlung ausgewählt hatte. Die Reise führte sie durch fruchtbare Ebenen und angenehme Wälder, und am Ende des Tages sahen sie die Stadt auf einem felsigen Hügel. Die Einheimischen waren geflohen, doch als sie den Marktplatz erreichten, traten 15 Indianer aus einem Tempel hervor, um sie zu begrüßen. Sie versicherten den Fremden, dass ihr Gouverneur und alle Bewohner zurückkehren würden, wenn ihre Sicherheit garantiert wäre. Cortés versprach, dass niemandem Schaden zugefügt würde, und bald überwanden der Cacique und sein Volk ihre Ängste und kehrten zurück. Cortés war erfreut zu sehen, dass auch der Cacique von Zempoala dort war. Kaum hatte ihr Gespräch begonnen, wurden erneut Beschwerden über Montezumas harte Herrschaft laut. Diese Klagen zum zweiten Mal hörend, tröstete Cortés sie und erneuerte seine Schutzversprechen. Inzwischen flüsterten einige Indianer den beiden Caciques etwas zu, was sie schockierte. Sie sprangen erschrocken auf und verließen schnell den Ort. Unsicher, was vor sich ging, folgten Cortés und seine Männer und erfuhren bald den Grund für ihre Angst. 6 Vertreter Montezumas, gekleidet in prächtige Gewänder und begleitet von vielen Sklaven, die Federregenschirme über ihre Köpfe hielten, zogen am spanischen Lager vorbei und warfen Cortés und seinen Offizieren verächtliche Blicke zu. Ihre Arroganz erzürnte die Soldaten, und es war schwer, sie davon abzuhalten, die Mexikaner anzugreifen. Marina, die ausgesandt worden war, um mehr zu erfahren, kehrte mit der Nachricht zurück, dass diese Gesandten die beiden Caciques streng für ihren Verrat ausgeschimpft hatten, indem sie Fremde willkommen geheißen hatten, die zu Feinden Montezumas erklärt worden waren. Zur Strafe für ihre Illoyalität sollten sie neben dem üblichen Tribut 20 Indianer als Opfer zur Besänftigung der beleidigten Götter übergeben. Cortés war wütend, hielt jedoch klugerweise seine Wut im Zaum. Er beruhigte die Caciques, indem er ihnen versicherte, dass sie sicher seien, und befahl ihnen, Montezumas Gesandte in Ketten vor ihn zu bringen, um sich zu erklären. Die Caciques, die daran gewöhnt waren, ihrem Kaiser ohne Frage zu gehorchen, zögerten, aber Cortés gab den Befehl so entschieden, dass sie es wagten, nicht zu widersprechen. Die Boten wurden verhaftet, ohne dass die Spanier sichtbar beteiligt waren.
Die Caciques waren bereit, noch weiter zu gehen und die Gefangenen so zu behandeln, wie Montezuma es mit ihrem eigenen Volk geplant hatte. Doch Cortés verweigerte solche Grausamkeit und befahl seinen Männern stattdessen, die Gefangenen zu bewachen. Cortés wollte jede offene Feindseligkeit mit dem mächtigen Montezuma vermeiden. Er plante geschickt, es so aussehen zu lassen, als habe er mit dem Vorfall nichts zu tun, und hoffte sich durch ein scheinbar hilfreiches Verhalten die Gunst Montezumas zu sichern. Zu diesem Zweck rief er 2 der Gefangenen nachts zu sich, erklärte ihnen, dass sie frei seien und wies sie an, Montezuma zu sagen, dass er versuchen werde, auch die Freilassung der anderen zu erreichen. Am nächsten Tag erklärte er den Indianern, dass die Gefangenen entkommen seien. Kurz darauf ließ er auch die restlichen Gefangenen frei. Dieser geschickte Schachzug wirkte genau so, wie Cortés es gehofft hatte. Inzwischen fand Cortés weitere Caciques in den nahegelegenen Bergen, die Montezuma ebenfalls hassten und seiner unterdrückerischen Herrschaft entkommen wollten. Alle diese Anführer, die Teil des größeren Totonakenstammes waren, schlossen sich mit Cortés zusammen, lehnten Montezumas Autorität ab und erklärten sich zu Untertanen des Königs von Spanien. Mit dieser neuen Allianz wurden Pläne für die Gründung einer Stadt an der neuen Siedlung gemacht. Der Name Villa Rica de la Vera Cruz wurde beibehalten, doch heute ist der Ort einfach als Vera Cruz bekannt. Jeder Soldat in der spanischen Armee half beim Bau der Mauern und Gebäude der neuen Stadt und niemand weigerte sich zu arbeiten, zumal Cortés selbst mit anpackte und damit ein Beispiel setzte. Die Arbeit schritt rasch voran und in kurzer Zeit war der Ort so weit befestigt, dass er Angriffen der Indianer standhalten konnte. In dieser Zeit waren Montezumas Gesandte zurückgekehrt und hatten den Bericht überbracht, den Cortés erhofft hatte. Ihr Bericht milderte Montezumas Zorn, der zunächst wütend gewesen war und befohlen hatte, ein großes Heer aufzustellen, um die Fremden und ihre indianischen Verbündeten zu vernichten. Doch seine Haltung änderte sich, und er beschloss, friedlichere Mittel zu versuchen, um diese gefürchteten Fremden zum Gehen zu bewegen. Zu diesem Zweck schickte er Boten mit wertvollen Geschenken. 2 junge Prinzen, Verwandte des Kaisers, wurden ausgewählt, um sie zu überbringen. Sie trafen im spanischen Lager ein, gerade als die Befestigungen fertiggestellt wurden. Sie überreichten die kostbaren Geschenke, dankten Cortés für die Hilfe bei der Freilassung der Gefangenen und baten ihn höflich, das Territorium ihres Kaisers zu verlassen. Cortés wandte sich mit folgender Rede an die Gesandten Montezumas. Ich bedauere, dass die Festnahme der Boten eures Herrn den Kaiser beunruhigt hat. Doch sie haben dies durch ihre unmenschliche Forderung selbst verursacht. Eine Forderung, die, wie ich hoffe, ohne das Wissen eures Kaisers gemacht wurde. Lasst mich klarstellen, mein christlicher Glaube verbietet die barbarische Praxis des Menschenopfers, und ich bin verpflichtet, sie wo immer möglich zu verhindern. Um für jegliche vermeintliche Kränkung des Kaisers Wiedergutmachung zu leisten, habe ich die Gefangenen freigelassen. Außerdem habe ich die Caciques von Zempoala und Chiahuitzlan unter meinen Schutz gestellt, da sie uns im Gegensatz zu Teutile herzlich empfangen haben. Ich vertraue darauf, dass euer Kaiser in seiner Weisheit ihre Unbesonnenheit verzeihen wird. Wisst jedoch, ich kann euer Land noch nicht verlassen. Ich bin mit einer äußerst wichtigen Mission von meinem großen König hierher gesandt worden. Ich muss euren Kaiser von Angesicht zu Angesicht treffen, bevor ich in meine Heimat zurückkehre. Ein europäischer Soldat entzieht sich niemals seiner Pflicht oder missachtet den Befehl seines Herrschers. Die Boten waren erstaunt über die ruhige und würdevolle Art, mit der Cortés seine Antwort vorbrachte. Sie gingen voller Bewunderung für seinen Mut und heimlichem Verachtung für ihren Herrscher und berichteten alles, was sie gesehen und gehört hatten. Die neue spanische Stadt war nun gut verteidigt und Cortés konzentrierte sich darauf, andere wichtige Aufgaben zu erledigen. Das Glück schien auf seiner Seite zu sein, aber sein intensiver religiöser Eifer drohte fast, alles zu ruinieren.
Er hörte, dass in einem der Tempel seiner Verbündeten Menschenopfer geplant waren. Wütend darüber, dass eine so grausame Tat direkt vor seiner Nase geschehen konnte, eilte er mit einigen Soldaten zum Tempel und drohte, den Ort niederzubrennen, wenn die Opfer nicht sofort freigelassen würden. Doch dabei blieb er nicht. Er forderte von den Priestern, dass sie ihre Götzenbilder entfernen und ihre falsche Religion aufgeben sollten, obwohl sie noch keine andere kannten. Die Priester fielen ihm weinend und flehend zu Füßen, während die Caciques vor Angst zitterten. Als sie sich weigerten, ihre Götzenbilder zu entfernen, befahl Cortés seinen Soldaten, es mit Gewalt zu tun. Die Priester griffen schnell zu den Waffen, und im Handumdrehen waren Cortés und seine kleine Gruppe von einer riesigen Menge umringt, genug, um selbst die Mutigsten zu erschrecken. Doch Cortés blieb ruhig und warnte sie, dass der erste Pfeil, der abgeschossen würde, den Tod ihrer Caciques und ihre völlige Vernichtung zur Folge hätte. Seine Soldaten rückten vor, um seinen Befehl auszuführen. In kürzester Zeit wurden die Götzenbilder gestürzt, gefolgt von den heiligen Gefäßen und dem Altar. Alles wurde zerstört und der Tempel wurde gereinigt. Die Blutflecken an den Wänden wurden abgewaschen und anstelle der Götzenbilder wurde eine Darstellung der Jungfrau Maria aufgestellt. Die schockierten Indianer erwarteten, dass der Himmel jeden Moment Feuer herabschicken würde, um diese Beleidigung ihrer Götter zu rächen. Aber nichts geschah, und die Spanier setzten ihre Arbeit mutig und selbstbewusst vor den Augen aller fort. Dies erschütterte den Glauben der Eingeborenen und brachte sie zum Nachdenken. Langsam begannen sie zu glauben, dass die Spanier selbst Götter waren, mächtiger als ihre eigenen. Das Zögern der Eingeborenen währte nur kurz. Sie sammelten die Überreste ihrer Götzenbilder und warfen sie mit Abscheu ins Feuer. Anschließend wurde der Tempel als christliche Kirche geweiht und am selben Tag den römisch-katholischen Riten gewidmet. Die Indianer verfolgten diese unbekannten Zeremonien mit großer Neugier, obwohl sie ihren Sinn nicht verstanden. Cortés war gerade den Schwierigkeiten entkommen, die seine intensiven religiösen Handlungen verursacht hatten, als er mit einer anderen, ebenso ernsten Bedrohung konfrontiert wurde. Einige der Soldaten und Seeleute, die des endlosen Umherwanderns müde waren und sich vor den Gefahren des Marsches zur Hauptstadt fürchteten, hatten sich heimlich gegen ihn verschworen. Sie planten, ein Schiff zu ergreifen, nach Kuba zurückzusegeln und den Gouverneur über Cortés' Handlungen zu informieren. Zum Glück wurde der Plan rechtzeitig entdeckt. Cortés verhaftete schnell die Redelsführer und bestrafte sie entsprechend. Dennoch wusste er, dass unter seinen Männern weiterhin Unzufriedenheit herrschte. Er dachte lange und gründlich darüber nach, wie er damit umgehen sollte, und schließlich kam ihm ein kühner, aber riskanter Plan in den Sinn, um jegliche Gedanken an Rebellion zu unterdrücken. Er beschloss, ihre letzte Rückzugsmöglichkeit zu entfernen, indem er die Flotte zerstörte. Dies würde seine Männer dazu zwingen, zu erkennen, dass sie keine andere Wahl hatten, als zur mexikanischen Hauptstadt vorzustoßen oder dem Tod ins Auge zu sehen. Sie blieben nur zwei Möglichkeiten: Sieg oder Niederlage. Es erforderte großen Mut, diesen Plan auszuführen, doch die restliche Armee davon zu überzeugen, war eine noch größere Herausforderung. Zum Glück war Cortés so klug, wie er mutig war. Er begann damit, die Schiffe zu demontieren. Er ließ das Tauwerk und alle wertvollen Materialien, einschließlich der Kanonen, entfernen und an Land bringen. Dann ließ er die Schiffszimmerleute die Rümpfe inspizieren und sie berichteten, dass die Schiffe in so schlechtem Zustand waren, dass sie nicht repariert werden konnten. Damit gelang es Cortés, seine Soldaten mit solcher Entschlossenheit zu inspirieren, dass sie die Schiffe bereitwillig selbst zerstörten und damit ihr letztes Mittel zur Flucht, falls die Mission scheitern sollte, und die Planken und Bretter an Land brachten. Nur ein Schiff wurde für Cortés Zwecke verschont. Obwohl er von einem Gericht, das er selbst eingerichtet hatte, zum Anführer ernannt worden war, was nicht viel mehr Gültigkeit hatte, als wenn er sich selbst ernannt hätte,
wollte Cortés seine Autorität offiziell machen. Um seine Position zu sichern, entschloss er sich, das verbliebene Schiff nach Spanien zurückzuschicken, um die Zustimmung des spanischen Hofes für all seine bisherigen Handlungen zu erbitten, sich von jeglichen Verpflichtungen gegenüber Velázquez zu befreien und die Ernennung zum absoluten Gouverneur des Reiches zu erbitten, das er zu erobern beabsichtigte. Cortés wusste, dass es nur einen Weg gab, um sein Ziel zu erreichen: der Regierung konkrete Beweise für den Reichtum zu liefern, den er für sie sichern konnte. Um diesen Beweis überzeugend zu machen, beschloss er, alle Geschenke, die sie von Montezuma erhalten hatten, zu schicken und bat alle Beteiligten, Offiziere, Soldaten und Seeleute, ihren Anteil beizusteuern. Es war eine harte Forderung, aber Cortés ging das Risiko ein und hatte Erfolg. Zusammen mit diesen Geschenken sandte Cortés einen Brief an den Kaiser. Darin schilderte er alles, was passiert war: seine Entdeckungen, Schlachten und Begegnungen mit den Eingeborenen, ihre Bekehrung zum Christentum, seine Kämpfe und Entbehrungen sowie viele Informationen über die von ihm erkundeten Gebiete. Er erklärte die Probleme, die er mit dem Gouverneur von Kuba hatte, und die Schritte, die zur Gründung von Siedlungen unternommen worden waren. Er bat den Kaiser, alles, was bisher getan worden war, zu genehmigen und seine Autorität anzuerkennen. Gleichzeitig war er zuversichtlich, dass er mit Hilfe seiner tapferen Gefährten das riesige Indianerreich unter die Kontrolle der kastilischen Krone bringen könne. Auch die Beamten von Villarrica verfassten einen ähnlichen Brief wie Cortés und schlossen ihn mit einer starken Kritik an Velázquez' schlechter Führung, Korruption, Plänen zum persönlichen Vorteil und Missachtung der Interessen der Krone. Zusammen mit diesen beiden Briefen wurde ein dritter im Namen der Bürgersoldaten von Villarrica gesandt, in dem sie ihre Loyalität gegenüber ihrem Herrscher zum Ausdruck brachten und ihn baten, Cortés als ihren Anführer zu bestätigen. Das Schiff, beladen mit diesen wertvollen Geschenken und unter der Führung vertrauenswürdiger Edelleute, verließ Villarrica de la Vera Cruz am 26. Juli 1519. Es ankerte gemäß den strengen Anweisungen nur kurz an der Nordküste Kubas, konnte aber glücklicherweise den Verfolgern von Velázquez entgehen. Dann bereitete sich Cortés auf den Marsch ins Landesinnere vor. Seine Armee bestand aus 500 Infanteristen, 15 Kavalleristen und 6 Kanonen. Etwa 50 Männer, meist solche, die nicht marschfähig waren, sowie 2 Pferde, blieben als Teil der Garnison in Veracruz zurück. Einschließlich seiner einheimischen Verbündeten hatte Cortés etwa 1300 Mann und 1000 Tamans oder Träger, die für den Transport der notwendigen Vorräte und Ausrüstung verantwortlich waren. In jener Region, in der es weder Pferde noch Lasttiere gab, wurden diese Träger eingesetzt, um Waren von Ort zu transportieren. Um diejenigen, die zurückblieben, zu schützen, nahm Cortés 50 prominente lokale Indianer als Geiseln mit, obwohl diese sich ihres Status nicht bewusst waren. Kapitel 5 – Die Herrschaft eines Anführers, der Allianzen mit Fremden in fernen Ländern schmieden kann. Die kleine Armee verließ Zempoala am 16. August 1519. Der erste Tag ihrer Reise verlief ereignislos, da sie durch das Gebiet ihres Verbündeten, des Cacique, zogen. Sie wurden mit Freundschaft und Gastfreundschaft empfangen. Schließlich erreichten sie die Grenzen des bergigen Landes Tlaxcala. Die Bewohner dieser Region waren bekannt für ihren unglaublichen Mut und vor allem für ihre Liebe zur Freiheit. Sie hatten sich tapfer von der mexikanischen Herrschaft befreit und eine Republik über lange Zeit aufrechterhalten. Vertreter aus verschiedenen Teilen des Landes versammelten sich in Tlaxcala, der Hauptstadt, wo diese Häuptlinge einen Rat bildeten, um Gesetze für die gesamte Nation zu erlassen. Die Regierung hatte eine aristokratische Struktur und die Menschen waren stolz, leidenschaftlich unabhängig, tapfer und stets kampfbereit. Trotz Montezumas wiederholter Versuche, sie zu erobern
oder ihre Anführer zu korrumpieren, blieben die Tlaxcalteken unbesiegt und hielten an ihrer kostbaren Freiheit fest. Cortés hoffte, ein so starkes Volk als Verbündete zu gewinnen. Als er ihre Grenze erreichte, beschloss er, eine freundliche Delegation zu entsenden, die den örtlichen Gebräuchen mit all den üblichen Zeremonien folgte. Er wählte 4 prominente Männer aus Zempoala für diese Mission, und Marina bereitete eine wichtige Rede für die Tlaxcalteken vor, die sie auswendig lernen musste. Die Boten trugen lange Wollmäntel. Sie trugen eine große Muschel auf dem linken Arm als Ersatz für einen Schild und einen Pfeil mit weißen, nach unten gebogenen Federn in der rechten Hand. Dies war ein Friedenssymbol. Ein Pfeil mit roten Federn hätte Krieg bedeutet. In dieser Kleidung machten sie sich selbstbewusst auf den Weg und glaubten, dass sie sicher seien, solange sie auf der Hauptstraße blieben, wo ihre Kleidung sie schützen würde. Als die 4 Boten in Tlaxcala ankamen, wurden sie in ein speziell für die Audienz vorbereitetes Gebäude gebracht. Am nächsten Tag wurden sie vom versammelten Rat gebeten, ihre Botschaft zu überbringen. Die älteren Ratsmitglieder saßen auf niedrigen Sitzen aus seltenem Holz. Mit großem Respekt bedeckten die Boten ihre Köpfe mit ihren Mänteln, hielten ihre Pfeile hoch und näherten sich. Die Ratsmitglieder erhoben sich leicht von ihren Sitzen und die Boten verneigten sich auf ihre eigene Art. Mit langsamen Schritten bewegten sie sich zur Mitte des Raumes, knieten nieder und warteten mit gesenktem Blick auf die Erlaubnis zu sprechen. Sobald diese erteilt wurde, setzten sie sich im Schneidersitz hin und Marina begann ihre Rede. Marina erklärte: Edle Republik, tapferes und mächtiges Volk. Eure Freunde und Verbündeten, die Caciques von Zempoala und den Bergen, senden euch Grüße und wünschen euch reiche Ernten und den Sieg über eure Feinde. Sie bringen auch Nachrichten von außergewöhnlichen Menschen, die aus der Richtung, in der die Sonne aufgeht, in unser Land gekommen sind. Diese Menschen scheinen eher Göttern als Menschen zu ähneln. Sie haben das Meer in großen Schiffen überquert und tragen Waffen, die den Donner und Blitz des Himmels herbeirufen. Sie sagen, dass sie einem Gott dienen, der größer ist als unsere, einem Gott, der sich gegen Tyrannei und Menschenopfer stellt. Ihr Anführer ist ein Gesandter eines mächtigen Königs, der durch seinen Glauben verpflichtet ist, die Unrechtstaten und das Leid zu korrigieren, das Montezuma verursacht hat. Dieser Anführer hat uns bereits befreit. Nun muss er durch euer Land ziehen, um nach Mexiko zu gelangen, und er möchte verstehen, wie dieser Tyrann euch Unrecht getan hat, damit er eure Rechte ebenso wie seine eigenen verteidigen und alle anderen Angelegenheiten im Zusammenhang mit seiner Reise regeln kann. Er kommt mit freundlichen Absichten und bittet um nichts weiter als einen sicheren Durchgang durch euer Land. Ihr könnt sicher sein, dass er nur das Beste für euch im Sinn hat, dass seine Waffen Werkzeuge der Gerechtigkeit sind und dass sein Volk von Natur aus friedlich ist und seine Stärke nur gegen diejenigen einsetzt, die sie zuerst beleidigen oder angreifen. Nachdem die Rede beendet war, knieten die Boten nieder, verbeugten sich tief, setzten sich dann wieder im Schneidersitz hin und warteten auf eine Antwort. Die Ratsmitglieder antworteten zunächst informell und bedankten sich für die Information. Sie sagten, sie würden Corts Bitte besprechen und später eine klare Antwort geben. Die Boten wurden dann entlassen und der Rat begann seine Beratungen. Die Meinungen waren geteilt, einige wollten Frieden, während andere Krieg wollten. An der Spitze der Kriegsfraktion stand Xicotencatl, ein junger, kühner und hitzköpfiger Mann, der nur darauf brannte, sein Schwert zu ziehen. Seine Seite hatte die Mehrheit, daher beschlossen sie, die Boten unter verschiedenen Vorwänden festzuhalten, während sie sich auf die Schlacht vorbereiteten. 8 Tage vergingen und Cortés und seine Verbündeten begannen sich über die Verzögerung Sorgen zu machen. Sie beschlossen weiterzugehen, um herauszufinden, was mit ihren Boten und ihrer Mission geschehen war. Sie waren nicht weit gekommen, als sie auf eine Gruppe bewaffneter Eingeborener stießen, die heftigen Widerstand leisteten. Eine Schlacht brach aus, und obwohl die Spanier 10:1 in der Unterzahl waren,
erlitten sie dank ihrer Rüstungen nur wenige leichte Wunden, während die Eingeborenen schwer besiegt wurden. Nach diesem ersten Sieg setzte Cortés seinen Vormarsch ins Landesinnere fort. Am nächsten Tag kehrten 2 seiner Boten in Begleitung einiger Tlaxcalteken zurück. Die Tlaxcalteken schoben den Angriff des Vortags auf ihre Verbündeten, die Otomis, und behaupteten, diese hätten eigenmächtig gehandelt und mit dem Tod ihres tapfersten Anführers dafür bezahlt. Nach dieser kurzen Erklärung verließen die Tlaxcalteken das Lager, ohne klare Anzeichen ihrer Absichten zu hinterlassen. Das Geheimnis hinter ihrem Verhalten wurde bald aufgedeckt. Am folgenden Tag, als die Spanier sich Tlaxcala näherten, kehrten die beiden anderen Boten zurück und sahen elend aus. Sie fielen vor Cortés Füßen nieder, weinten und klammerten sich an seine Knie und erklärten, dass die Tlaxcalteken sie verraten hatten. Sie sagten, sie seien in Ketten gelegt worden, um den Göttern geopfert zu werden, hätten jedoch während der Nacht entkommen können. Sie warnten, dass die Tlaxcalteken planten, die gesamte spanische Armee zu opfern. Jetzt, da er wusste, was ihn erwartete, entschied sich Cortés, sich der Gefahr zu stellen, egal wie groß sie war. Er rückte vor, und bald erschien eine riesige Armee bewaffneter Tlaxcalteken und ihrer Verbündeten, angeführt von dem wilden Xicotencatl. Die folgende Schlacht war heftig, und an einem Punkt hätte ein kleiner Fehler beinahe zur Zerstörung von Corts Truppen geführt. Ein spanischer Kavallerist stürmte zu weit in die dichten Reihen des Feindes hinein und wurde umzingelt. Er erlitt mehrere Wunden und sein Pferd wurde so schwer verletzt, dass es tot zu Boden fiel. Die Indianer schnitten dem Pferd den Kopf ab, steckten ihn auf einen Speer und trugen ihn umher, um allen zu zeigen, dass das Monster, das sie für unbesiegbar gehalten hatten, tatsächlich getötet werden konnte. Dieser Anblick erfüllte die Indianer mit unglaublichem Mut, und sie kämpften mit solcher Wildheit, dass die Spanier sie kaum zurückhalten konnten. Als es so aussah, als wären die Spanier dem Untergang geweiht, verstummten plötzlich die Kriegsschreie der Eingeborenen und der Kampf fand ein unerwartetes Ende. Hörner erklangen, die den Rückzug signalisierten, und die riesige feindliche Armee begann sich zurückzuziehen. Der Grund für diese plötzliche Wende, wie später Gefangene enthüllten, war, dass viele ihrer obersten Anführer gefallen waren und sie nicht sofort Ersatz finden konnten. Inzwischen betrachteten sie den Pferdekopf als ihre größte Trophäe. Xicotencatl nahm ihn selbst und sandte ihn als Beweis ihres Sieges an den Rat. Cortés befestigte daraufhin seine Stellung an einem strategischen Ort und versuchte erneut, die Tlaxcalteken zum Frieden zu bewegen. Er schickte einige seiner Gefangenen mit Friedensangeboten und Warnungen vor den schrecklichen Konsequenzen, die sie erwarten würden, wenn sie weiterkämpften. Xicotencatl, wütend über diese Angebote, behandelte die Boten grausam und schickte sie mit einer Botschaft zurück zu Cortés. Er würde am nächsten Morgen mit einer gewaltigen Armee zurückkehren, alle Spanier gefangen nehmen und sie seinen Göttern opfern. Diese Nachricht war alles andere als beruhigend, aber sie brachte eine merkwürdige Art von Trost mit sich. Xicotencatl schickte über 300 Hühner und eine Fülle anderer Vorräte, angeblich um sicherzustellen, dass der Feind gut genährt war, bevor seine Schlachtung stattfand. Die Spanier, amüsiert von dieser absurden Zurschaustellung von Arroganz, nahmen das Festmahl gerne an. Eine Mahlzeit, die sie für die bevorstehende Schlacht stärken sollte. Wortgemäß tauchte Xicotencatl bei Morgengrauen mit einer gewaltigen Streitmacht von Kriegern auf. Die Schlacht begann erneut, mit heftigen Kämpfen auf beiden Seiten. Lange Zeit schien der Ausgang ungewiss, doch schließlich setzten sich die europäischen Taktiken trotz der überwältigenden Anzahl und des erbitterten Mutes des Feindes durch. Die Tlaxcalteken zogen sich zurück und die Spanier behaupteten ihre Stellung. Selbst nach dieser dritten Niederlage waren die Tlaxcalteken nicht entmutigt. Sie waren jetzt mehr denn je davon überzeugt, dass die Europäer Zauberer waren, die durch normale Mittel nicht besiegt werden konnten und dass die Magie dieser Feinde durch ihre Priester bekämpft werden musste.
Diese Priester, die behaupteten, die Zukunft sehen und außergewöhnliche Taten vollbringen zu können, wurden vom Rat konsultiert. Die Priester gaben folgenden Rat: Die Spanier sind die Kinder der Sonne. Tagsüber verleiht ihnen ihre Mutter, die Sonne, Kraft, wodurch sie unbesiegbar werden. Doch in der Nacht, wenn der Einfluss der Sonne schwindet, verschwinden ihre Kräfte und sie werden wie jeder andere Mensch. Die abergläubischen Tlaxcalteken glaubten dies vollkommen und stürmten los, um diese Entdeckung zu nutzen, indem sie einen nächtlichen Angriff starteten. Doch Cortes war zu wachsam und vorbereitet, um von einer solchen Taktik überrascht zu werden. Er positionierte seine Späher und Wachen sorgfältig, um sofort vor jeglichen Bewegungen gewarnt zu werden und schnell reagieren zu können. Als die Tlaxcalteken ihren Angriff starteten, fanden sie die Spanier bereits bewaffnet und bereit vor. Trotz ihrer verzweifelten Bemühungen wurden sie schließlich gezwungen, sich mit schweren Verlusten zurückzuziehen. Die Tlaxcalteken waren nun völlig verwirrt. Sie waren überzeugt, dass die Spanier mehr als menschlich waren. Wie sonst konnte es sein, dass sie in jeder Schlacht Tausende von Männern verloren, während die Spanier keinen einzigen Soldaten verloren? Das größte Problem, das die Tlaxcalteken beschäftigte, war die Zuverlässigkeit ihrer Götter. Sie begannen zu erkennen, dass sie sich ihrer betrügerischen Priester entledigen und das Menschenopfer einstellen mussten. Ihr nächster Schritt war es, eine beeindruckende Gruppe ihrer wichtigsten Personen zu entsenden, um Frieden zu bitten. In zeremonieller Kleidung und mit weißen Federn, dem Symbol des Friedens geschmückt, machten sie sich auf den Weg zum spanischen Lager und zeigten bereits aus der Ferne Zeichen tiefen Respekts. In regelmäßigen Abständen hielten sie an, berührten den Boden und dann ihre Lippen. Diese Geste wiederholten sie mehrmals, bis sie die Befestigungen erreichten, wo sie Weihrauch verbrannten und die gleichen Zeichen der Ehrfurcht zeigten. Cortés empfing sie mit einem strengen und gebieterischen Auftreten, um Furcht einzuflößen, und befahl ihnen zu sprechen. Sie gehorchten und begannen mit dieser bemerkenswerten Aussage: Wenn ihr grausame und rachsüchtige Götter seid, bieten wir euch diese 5 Sklaven an, damit ihr ihr Blut trinkt und ihr Fleisch esst. Wenn ihr freundliche Götter seid, bringen wir euch Weihrauch und weiße Federn. Wenn ihr Menschen seid, bieten wir euch Fleisch, Brot und Früchte an, damit ihr esst. Sie baten weiter um Vergebung für die feindseligen Taten ihres Volkes und baten um Frieden. Cortés, der weiterhin seine strenge Haltung beibehielt, kritisierte sie scharf dafür, dass sie seine früheren Freundschaftsangebote abgelehnt hatten. Er fügte jedoch hinzu, dass er bereit sei, die Vergangenheit zu vergessen, wenn sie in Zukunft den Frieden bewahren und ihre Vergehen wieder gutmachen würden. Mit diesen Worten entließ er sie. Als diese Antwort nach Tlaxcala zurückgebracht wurde, erließ der Rat einen allgemeinen Befehl an alle Menschen in der Umgebung, das Lager dieser wunderbaren Fremden mit Lebensmitteln und Vorräten zu versorgen, ohne dafür eine Bezahlung zu verlangen. Dieser Befehl wurde mit solcher Bereitschaft und Schnelligkeit ausgeführt, dass er die Spanier überraschte. 2 Tage später näherte sich eine große und eindrucksvolle Prozession dem Lager aus Tlaxcala. Die Kleidung der Einheimischen zeigte, dass sie in Frieden kamen, und Cortés wies seine Männer an, sie ohne jegliches Misstrauen zu empfangen. Angeführt wurde diese Delegation von dem tapferen Xicoténcatl, begleitet von 50 der wichtigsten Persönlichkeiten, alle in prächtiger Kleidung. Xicoténcatl trug einen langen weißen Militärmantel, verziert mit Federn und Edelsteinen. Groß und schlank hatte er eine starke und energische Ausstrahlung, die von Würde und Mut sprach. Nachdem er Cortés nach örtlichem Brauch Respekt gezollt hatte, setzte er sich ungezwungen, ohne um Erlaubnis zu bitten. Unverblümt übernahm er die volle Verantwortung für die jüngsten Feindseligkeiten und erklärte, dass er glaubte, die Spanier seien Verbündete Montezumas, seines Feindes. Er übergab sich freiwillig seinem Eroberer, übernahm die volle Verantwortung für seine Taten,
bat um Vergebung und versprach, im Namen des Rates, der Adligen und des Volkes den Frieden zu wahren. Er lud Cortés und seine gesamte Armee auch nach Tlaxcala ein und bot an, sie zu beherbergen. Cortés war beeindruckt von der Ehrlichkeit, dem Mut und der Offenheit des jungen Kriegers und konnte nicht umhin, seine Bewunderung für ihn auszudrücken. Dennoch tadelte er ihn für den heftigen Widerstand, den er geleistet hatte, und versicherte ihm abschließend, dass er die Einladung annehmen und Tlaxcala in einigen Tagen besuchen würde. Während all dies geschah, trafen Boten von Montezuma mit weiteren Geschenken und Bitten ein, dass Cortés nicht nach Mexiko kommen solle. Ihr Hauptziel war es jedoch, Cortés davon abzuhalten, sich mit den Tlaxcalteken zu verbünden. Um dies zu erreichen, erzählten sie ihm schreckliche Geschichten über die Unzuverlässigkeit der Tlaxcalteken. Doch Cortés ignorierte ihre Warnungen, überzeugt, dass er nicht mehr vor den geheimen Plänen der Tlaxcalteken zu fürchten hatte, als vor dem offenen Kampf mit ihnen. Die Tlaxcalteken waren beunruhigt, weil Cortés nicht sofort zu ihnen gekommen war. Sie nahmen an, dass Montezumas Boten ihn gegen sie aufgebracht hatten. Um jeglichen Zweifel zu klären, beschloss der gesamte Tlaxcaltekenrat, ins Lager von Cortés zu gehen und sich als Geiseln anzubieten. Die Prozession war großartig und würdevoll, alle waren in die weißen Gewänder des Friedens gekleidet und jeder Beamte wurde auf einer Sänfte getragen. Die bemerkenswerteste Figur in dieser Gruppe war der Vater von Xicotencatl, ein älterer Mann, der blind war, aber immer noch einen scharfen Verstand hatte. Er setzte sich neben Cortés, umarmte ihn herzlich und berührte sein Gesicht und seinen Körper, um sich einen Eindruck von seinem Aussehen zu verschaffen. Die Rede, die er hielt, war so kraftvoll und aufrichtig, dass sie als Beispiel wahrer Beredsamkeit dient. Xicotencatls Vater sagte: Großer General, ob du ein Gott oder ein Sterblicher bist, du hast jetzt den Hohen Rat von Tlaxcala in deinen Händen und wir bieten dir unsere Symbole der Loyalität an. Wir sind nicht hier, um die Fehler unserer Nation zu entschuldigen, sondern nur um zu hoffen, dass unsere Ehrlichkeit deinen Zorn mildern kann. Wir haben nicht nur die Vorstellung vom Krieg gegen dich aufgegeben, sondern wir sind auch gekommen, um Frieden zu bitten. Wir wissen, dass Montezuma dich als seinen Verbündeten will. Aber wenn du auf ihn hörst, bedenke, dass er unser Feind ist. Wir bitten dich nicht, uns gegen ihn zu helfen. Wir sind stark genug, um uns selbst zu verteidigen. Aber es wird uns traurig machen, wenn du seinen Versprechungen vertraust, denn wir kennen seinen Betrug. Obwohl ich blind bin, sehe ich klar das Unglück, das dich erwartet, wenn du es tust. Wir suchen Frieden mit dir, es sei denn, Montezuma verhindert es. Warum sollte er deine Taten kontrollieren? Warum gewährst du uns nicht Frieden? Warum ehrst du unsere Stadt nicht mit deiner Anwesenheit? Wir sind bereit, deine Freundschaft und dein Vertrauen zu gewinnen oder unsere Freiheit in deine Hände zu legen. Wähle jetzt. Es gibt keinen Mittelweg. Wir müssen entweder deine wahren Freunde oder deine Diener sein. Diese eindringliche Bitte des alten Mannes war unmöglich zu widerstehen. Cortés stimmte all ihren Bitten zu. Er bat lediglich darum, dass sie Leute bereitstellten, die beim Tragen des Gepäcks und der schweren Vorräte helfen würden. Am nächsten Morgen kamen 600 Träger, alle bereit, die schwersten Lasten zu tragen. Der Einzug der Spanier in Tlaxcala glich einem Siegeszug. Die Straßen waren überfüllt mit jubelnden Menschenmengen. Der Lärm von Rufen und Feierlichkeiten war so laut, dass man sich selbst nicht mehr sprechen hörte. Junge Frauen bedeckten die Neuankömmlinge mit Blumen und Priester in ihren zeremoniellen Gewändern verbrannten Weihrauch. Der gesamte Rat und die Anführer des Volkes empfingen sie herzlich. Überall herrschte ein Gefühl von Vertrauen, Frieden und Harmonie. Ein geeigneter Ort wurde für die Spanier vorbereitet, die die Tlaxcalteken Teules oder göttliche Wesen nannten. Sobald sich Cortés eingerichtet hatte, stellte er Wachen an allen Eingängen auf. Dies beunruhigte die Tlaxcalteken, die es als Zeichen des Misstrauens betrachteten. Doch als ihnen erklärt wurde, dass dies eine übliche Praxis europäischer Soldaten sei, selbst in Friedenszeiten, waren sie nicht mehr besorgt.
Xicotencatl selbst übernahm diese Praxis sogar für seine Armee. Cortés erkannte immer mehr den Wert, den dieses kriegerische Volk als Verbündeter haben würde. Er wies seine Männer an, sie gerecht und freundlich zu behandeln und tat alles, um das Vertrauen und den Respekt, den er bereits gewonnen hatte, weiter auszubauen. Kapitel 6 – Schließe dich uns an oder stirb. Die Europäische Revolution in Amerika. Die Spanier machten in Tlaxcala eine kurze Pause nach ihrer harten Reise, und das Leben unter den Einheimischen verlief recht friedlich. Einige Töchter der Tlaxcalteken-Häuptlinge heirateten spanische Offiziere, und aus diesen Ehen sind bemerkenswerte spanische Familien hervorgegangen. Die Häuptlinge boten ihre Töchter nicht Corts an, da sie glaubten, er sei mit Marina, auch bekannt als Malinace, verheiratet, da man ihn immer mit ihr zusammensah. Aber die Zeit der Ruhe musste enden. Cortés begann sich darauf vorzubereiten, mit seiner Armee nach Mexiko zu marschieren, die nun von einer zusätzlichen Streitmacht von 6000 mutigen Tlaxcalteken-Kriegern begleitet wurde. Während er die Vorbereitungen traf, kam eine weitere Gruppe von Boten aus Montezumas Lager. Sie brachten kostbare Geschenke auf kunstvoll gefertigten goldenen Tellern sowie wunderschön bestickte Leinen und Federstoffe mit. Die Boten sprachen nervös und baten Corts, sich nicht mit den niedrigen und barbarischen Tlaxcalteken zu verbünden, sondern stattdessen mit seiner Armee nach Cholula zu reisen. Sie sagten, der Kaiser habe befohlen, ihm dort einen angemessenen Empfang zu bereiten und seine Soldaten gut zu versorgen. Die Tlaxcalteken standen dieser Einladung misstrauisch gegenüber. Sie waren sich sicher, dass Montezuma eine Falle plante, und baten Cortés, nicht das Risiko der Gefahren einzugehen, die sie in Cholula glaubten zu erwarten. Cortés dankte seinen indianischen Verbündeten für ihre Besorgnis, versicherte ihnen jedoch, dass europäische Soldaten es nicht gewohnt seien, Gefahren, egal wie groß sie auch seien, aus dem Weg zu gehen. Er brach sofort das Lager ab und marschierte nach Cholula. Der Empfang in Cholula war warm und respektvoll. Die Tlaxcalteken-Verbündeten, die geschworene Feinde der Cholulaner waren, durften jedoch nicht in die Stadt und mussten direkt außerhalb der Mauern lagern. Sie hatten von ihren europäischen Freunden gelernt, ihre Stellung zu befestigen, und setzten dieses Wissen sofort ein. Nach ein paar Tagen der Ruhe begannen Ereignisse einzutreten, die die Verdächtigungen der Tlaxcalteken bestätigten. Die Nahrungsmittelversorgung wurde knapp, die Anführer der Cholulaner wirkten kühler, und Montezumas Vertreter trafen sich häufig mit ihnen. Dann schlichen sich 2 Tlaxcalteken, verkleidet, in die Stadt und berichteten Cortés, sie hätten viele Frauen und Kinder gesehen, die nachts aus der Stadt in nahegelegene Gebiete flohen. Sie erfuhren auch, dass in einem großen Tempel 6 Kinder geopfert worden waren. Ein Ritual, das normalerweise vor einem geplanten Angriff stattfand. Sie warnten ihn, auf der Hut zu sein. Während Cortés wachsam blieb und versuchte, die Absichten der Cholulaner zu erkennen, brachte ein Zufall die ganze Wahrheit ans Licht. Eine hochrangige Cholulanerin, die eine Zuneigung zu Marina, der Dolmetscherin, entwickelt hatte, wollte ihre neue Freundin vor dem geplanten Massaker retten. Sie erzählte Marina heimlich von dem Plan und drängte sie zu fliehen, solange es noch möglich war. Marina, klug und den Spaniern tief ergeben, tat so, als würde sie die Warnung der Frau annehmen und überzeugte sie, alle Details des Plans zu verraten. Sie erfuhr, dass an dem für das Massaker vorgesehenen Tag eine Streitmacht mexikanischer Soldaten in der Nähe von Cholula versteckt sein würde, bereit zum Angriff im richtigen Moment. Sie planten, Löcher in den Straßen zu graben und leicht zu bedecken, damit die Pferde stolperten und fielen, und auf den Dächern Steine und andere Waffen anzuhäufen, um sie auf die Spanier zu schleudern und so ihre Vernichtung sicherzustellen. Marina überbrachte diese Informationen schnell an Cortés, der keine Zeit verlor, einen Plan zu schmieden, um das drohende Unheil zu verhindern. Sein erster Schritt war,
die Indianerin und 2 hohe Priester unter Anwendung von Drohungen und Bestechung dazu zu bringen, den Plan vollständig zu gestehen. Dann beschloss er, ein Exempel zu statuieren, um Montezuma und seine Anhänger vor künftigen Intrigen zu warnen. Dazu brachte er seine Truppen und die Zempoalaner im Hof des großen Gebäudes, in dem sie sich aufhielten, in Schlachtformation. Er befahl den Tlaxcalteken, in die Stadt einzudringen, sobald sie den ersten Schuss hörten, und die wichtigsten Anführer der Cholulaner zu den spanischen Quartieren zu locken, wo sie verhaftet werden sollten. Mit allem vorbereitet gab Cortés das Signal zum Angriff und das Massaker begann. Die Spanier und Zempoalaner rückten vor, während die Tlaxcalteken aus verschiedenen Richtungen in die Stadt eindrangen. Sie durchstreiften die Straßen mit heftiger Intensität und hinterließen zahllose Leichen. Die örtlichen Anführer waren so schockiert, dass sie kaum ihre zitternden Hände zur Verteidigung erheben konnten. Eine Gruppe mexikanischer Soldaten versuchte sie zu schützen, wurde jedoch schnell besiegt. Um dem Tod zu entkommen, rannten sie und viele Einheimische in einen Tempel, um dort Zuflucht zu finden. Cortés führte seine Männer in enger Formation zum Tempel und rief, dass jeder, der friedlich herauskäme und sich ergebe, verschont würde. Nur eine Person nahm sein Angebot an. Die anderen schienen eher sterben zu wollen, als sich zu ergeben. Dann beging Cortés eine Tat, die so schrecklich war, dass man schwer zurückblicken kann, ohne ein tiefes Gefühl des Mitleids und des Schreckens zu empfinden. Er setzte den Tempel in Brand, und alle, die darin eingeschlossen waren, verbrannten bei lebendigem Leib. Dieses schreckliche Gemetzel dauerte 2 volle Tage, 2 Tage des Plünderns, Brennens und Tötens. Allerdings hatte Cortés befohlen, Frauen und Kinder zu verschonen. Schließlich, als die Rache vollständig und die Gier nach Beute befriedigt schien, endete das Massaker. Die gefangenen Anführer wurden freigelassen, und Cortés tadelte sie für ihren Verrat und behauptete, dass dies das Blutvergießen notwendig gemacht habe. Er befahl ihnen dann, die geflohenen Menschen zurückzurufen und die Ordnung in der Stadt wiederherzustellen. Eine allgemeine Amnestie wurde verkündet, und bald erfüllte eine fast ehrfürchtige Angst vor den Spaniern und ihrer Macht die überlebenden Cholulaner. Innerhalb weniger Tage war die zerstörte Stadt wieder mit Menschen gefüllt, die alle eine unterwürfige Gehorsamkeit gegenüber denen zeigten, die ihre Verwandten getötet und ihren Tempel zerstört hatten. Erst 14 Tage nach dem Einzug in Cholula beschloss Cortés, den Marsch zur Hauptstadt fortzusetzen, da er nicht mehr Zeit verlieren wollte. Die Armee rückte aus. Cortés war immer dort, wo er am meisten gebraucht wurde, manchmal an der Spitze, manchmal am Ende, ermutigte die Schwachen, trieb die Zurückbleibenden an und versuchte, allen den gleichen Entschlossenheit einzuflößen, die er selbst hatte. Jede Nacht machte er seine Runde, um sicherzustellen, dass jeder auf seinem Posten war. Eines Nachts hätte ihn seine Sorgfalt beinahe das Leben gekostet, als er sich einem Wachposten zu sehr näherte, der ihn im Dunkeln nicht erkannte und eine Armbrust auf ihn richtete. Ein schneller Ruf des Nachtpassworts rettete ihn gerade noch rechtzeitig. Die Armee marschierte entschlossen weiter, und je weiter sie ins Landesinnere vordrang, desto sicherer wurde sich Cortés des Erfolgs seiner Mission. Überall hörte er Klagen über Montezumas unterdrückerische Herrschaft und Grausamkeit. Viele lokale Gouverneure waren begierig darauf, sich von seiner Kontrolle zu befreien. Als die Spanier die flachen, angenehmen Ländereien hinter sich ließen, betraten sie eine Bergregion, die die weiten Hochebenen von Mexiko und Puebla trennte. Je höher sie stiegen, desto kälter und schärfer wurde die Luft. Die eisigen Winde, die von den Bergen herabwehten, ließen die Soldaten trotz ihrer dicken Wolluniformen zittern und betäubten die Glieder von Mensch und Pferd. Ihr Weg führte sie zwischen 2 der höchsten Berge Nordamerikas hindurch, den Popocatépetl, den Rauchenden Berg, und den Iztaccíhuatl, die Weiße Dame. Die Einheimischen betrachteten den Popocatépetl als heilig und hatten nie versucht, ihn zu besteigen, da sie die Götter fürchteten, die dort lebten.
Diese geheimnisvolle Furcht und ihre Liebe zum Abenteuer weckte jedoch bei einigen spanischen Rittern den Wunsch, das zu vollbringen, was die Einheimischen für unmöglich und tödlich hielten. Cortés ermutigte sie, um den Indianern zu zeigen, dass seine Männer vor nichts Angst hatten. Hauptmann Ordaz, begleitet von 9 Spaniern und einigen Tlaxcaltecken, die ihren Mut aufgebracht hatten, entschloss sich, den Berg zu erklimmen. Nachdem sie viele Hindernisse überwunden hatten, erreichten sie eine Höhe von 13.000 Fuß. An diesem Punkt weigerten sich die Indianer, aus Angst vor den seltsamen Rumoren des Vulkans weiterzugehen. Die Europäer jedoch drangen näher an den Krater heran, doch Rauch, Funken und Asche zwangen sie zum Rückzug. Die Armee setzte ihre Reise durch Hügel und tiefe Täler fort. Nach viel Mühe wurden sie mit einem atemberaubenden Anblick belohnt, der all ihre Strapazen wert war. Vor ihnen lag ein weites und wunderschönes Land mit einem großen See, der wie ein Meer aussah. Um den See herum standen viele eindrucksvolle Städte und Dörfer, und in ihrer Mitte befand sich die strahlende Hauptstadt mit ihren vielen Tempeln und Türmen. Sie hatten das Tal von Mexiko erreicht, das die Einheimischen Tenochtitlan nannten. Die Europäer waren so überwältigt vom Anblick dieser prächtigen Region, dass sie ihren Augen kaum trauen konnten. Alle früheren Gefahren schienen zu verblassen, und sie waren nun für alles bereit. Cortés bemerkte ihre Begeisterung und führte sie vorsichtig entlang des Sees auf die prächtige Hauptstadt zu. Plötzlich tauchte eine große Menge auf, die aus der Hauptstadt kam, um ihnen entgegenzuziehen. Es waren über 1000 Personen, offensichtlich von hohem Rang, die elegante Mäntel und Federverzierungen trugen. Sie näherten sich der spanischen Armee in ehrfurchtsvoller Stille und zeigten tiefen Respekt, als sie Cortés mitteilten, dass Montezuma selbst kommen würde. Dann folgte die Vorhut der Hauptstadt, 200 Männer, alle in einheitlicher Kleidung und mit Federn geschmückt. Sie kamen barfuß in Paaren und positionierten sich, als sie die Spitze der spanischen Armee erreichten, so, dass der Blick auf den prächtigen Zug hinter ihnen frei wurde. Inmitten der Menge saß Montezuma in einer goldenen Sänfte, die von 4 hochrangigen Adligen getragen wurde. Andere hielten ein kunstvoll gearbeitetes Vordach über ihn, das aus feinem Material gefertigt und mit Silber bestickt und grünen Federn verziert war. Vor diesem großartigen Zug gingen 3 Beamte, die goldene Stäbe trugen und diese in regelmäßigen Abständen zeremoniell erhoben. Auf dieses Signal hin verneigten sich alle und bedeckten ihre Gesichter, als seien sie nicht würdig, ihren verehrten Herrscher zu sehen. Als der Zug nahe genug war, stieg Cortés von seinem Pferd und eilte vorwärts, um Montezuma zu begrüßen. Gleichzeitig trat Montezuma aus seiner Sänfte, stützte sich auf die Schultern zweier Prinzen und schritt langsam und würdevoll dem gefürchteten Fremden entgegen. Seine Begleiter breiteten Teppiche für ihn aus, damit seine Füße den Boden nicht berührten. Cortés begrüßte ihn herzlich und verneigte sich tief auf europäische Weise. Montezuma erwiderte mit einer Verbeugung, die in seiner Kultur den höchsten Respekt ausdrückte. Er küsste seine Hand und berührte dann damit den Boden. Diese Geste der Demut eines so stolzen Herrschers, der selbst die Abbilder seiner Götter nur mit einem Nicken begrüßte, verblüffte die Mexikaner. Sie begannen umso mehr zu glauben, dass diese Fremden keine gewöhnlichen Menschen, sondern göttliche Wesen waren. Oft hörte man unter ihnen das Wort Teules, das Götter bedeutet. Über seiner Rüstung trug Cortés eine Halskette aus nachgemachten Juwelen, die er dem Kaiser überreichen wollte. Nachdem die formellen Begrüßungen abgeschlossen waren, nahm er diese Halskette und legte sie Montezuma um den Hals. Der Kaiser schien über diese Geste erfreut und befahl, dass einer seiner wertvollen Schmuckstücke gebracht werde. Eine Halskette aus seltenen Muscheln, an der auf jeder Seite 4 goldene Krebse hingen. Er überreichte diese an Cortés, was sein Volk noch mehr in Erstaunen versetzte.
Montezuma schien etwa 40 Jahre alt zu sein. Er war von mittlerer Größe und eher schlank. Er hatte eine imposante Erscheinung und ein angenehmes Gesicht, und seine Haut war nicht so dunkel wie der typische bräunlich-gelbe Ton anderer Mexikaner. Er trug einen langen Umhang aus feiner Wolle, reich verziert mit Perlen und Edelsteinen. Auf seinem Kopf trug er eine goldene Krone, die einer Bischofsmütze ähnelte. Seine Schuhe waren aus massiven Goldplatten mit Riemen und goldenen Schnallen gefertigt. Montezuma führte dann seinen Gast in die Stadt. Es war ein großes, geschäftiges Gebiet. Spanischen Historikern zufolge hatte die Stadt 20.000 Flachdachhäuser sowie viele Tempel und Paläste, die größer und schöner waren als alles, was die Spanier in der neuen Welt je gesehen hatten. Montezuma wies Cortés einen der größten dieser Paläste als Hauptquartier zu und begleitete ihn dorthin. Als sie ankamen, verabschiedete sich Montezuma, erklärte, dass er Zeit zum Ausruhen benötige und lud Cortés ein, sich so wohl zu fühlen, als wäre er unter seinem eigenen Volk. Wie es seine Gewohnheit war, befestigte Cortés den Palast, indem er Wachen aufstellte und Kanonen an allen Eingängen positionierte. Er wies seine Offiziere und Soldaten an, stets wachsam zu bleiben. Am Abend desselben Tages kehrte Montezuma mit seinem großen Gefolge zurück, um seinen geehrten Gast Cortés zu besuchen. Als Cortés von seiner Ankunft erfuhr, ging er in den Innenhof, begrüßte Montezuma mit einer tiefen Verbeugung und geleitete ihn zu seinen Gemächern. Der mexikanische Kaiser setzte sich bequem und bat Cortés, dasselbe zu tun. Montezumas Diener stellten sich auf einer Seite des Raumes auf, während die Spanier auf der anderen Seite standen. Marina, die Dolmetscherin, stand in der Nähe, bereit zu übersetzen. Montezuma begann eine formelle Ansprache und bemühte sich, jegliche negativen Gefühle, die Cortés aufgrund falscher Gerüchte gehabt haben könnte, zu klären. Montezuma sagte: Einige Menschen behaupten, ich sei einer der Götter, während andere mich fälschlicherweise als stolzen und grausamen Tyrannen darstellen. Beide Geschichten sind unwahr. Der Beweis für die Unwahrheit des einen wird auch das andere widerlegen. Mit diesen Worten zog er seinen Ärmel hoch und lud Cortés ein, selbst zu sehen und zu fühlen, dass er aus Fleisch und Blut gemacht war, wie jeder andere Mensch. Eine Tatsache, die Cortés nie bezweifelt hatte. Er versicherte Cortés, dass die Gerüchte über seine angebliche Tyrannei, die seine Feinde verbreitet hatten, grundlos seien. Nach diesen einleitenden Bemerkungen teilte Montezuma seine Gedanken über die Ankunft der Spanier und den Grund ihres Kommens mit. Montezuma sagte: Wir haben uralte Geschichten, die uns überliefert wurden und die erzählen, dass unsere Vorfahren aus einem fernen Land kamen und diese Gebiete, die jetzt unter meiner Herrschaft stehen, eroberten. Ihr Anführer war der große Quetzalcoatl, der nach der Gründung unseres Reiches fortging, um andere Länder im Osten zu erkunden. Er prophezeite, dass eines Tages ein Volk, das von ihm abstammt, zu uns zurückkehren und unsere Gesetze und Regierungsform ändern würde. Nach allem, was ich über eure Ankunft gehört habe und was ich mit eigenen Augen gesehen habe, scheint es klar, dass ihr die Nachkommen dieses großen Vorfahren seid. Deshalb habe ich euch nicht als Fremde, sondern als Familie empfangen. Ich erkenne euch als den Vertreter des großen Herrschers des Ostens an, und weder ich noch mein Volk werden eure Autorität in Frage stellen. Cortés war begeistert von diesen Nachrichten, die perfekt zu seinen Plänen passten. Er bekräftigte Montezumas Glauben und überzeugte ihn davon, dass sich die Prophezeiung des Quetzalcoatl erfüllt habe und dass er und seine Spanier tatsächlich dessen Nachkommen seien. Cortés fügte hinzu: Während es offensichtlich ist, dass der große Monarch des Ostens, dem ich demütig diene, einen berechtigten Anspruch auf all eure Ländereien hat, ist er zu weit entfernt, um diesen Anspruch direkt durchzusetzen. Alles, was er von euch und eurem Volk verlangt, ist, eure falschen Glaubensvorstellungen aufzugeben und den wahren Glauben anzunehmen, den er mich beauftragt hat, zu verkünden.
Ihr lebt unter einer falschen Religion und betet leblose Idole an, die von euren eigenen Händen geschaffen wurden. Es gibt nur einen wahren Gott, den Schöpfer und Herrscher über alles. Er hat keinen Anfang und kein Ende, und er schuf das gesamte Universum aus dem Nichts, die glühende Sonne, die uns alle erleuchtet, die Erde und alles, was darauf ist, und den ersten Menschen, von dem wir alle abstammen. Wir müssen alle diese erste Ursache von allem anerkennen. Daher lädt der König, mein Herrscher, euch, den großen Kaiser und euer gesamtes Volk ein, diese Erkenntnis anzunehmen und eine Beziehung der Freundschaft und Brüderlichkeit mit ihm aufzubauen. Er wünscht sich eine freundschaftliche Allianz, die euch stets große Vorteile bringen wird. Montezuma war sichtlich beunruhigt von der Rede von Cortés. Seine Götter beleidigt zu hören, war für ihn fast unerträglich, und er konnte seine Ungeduld kaum zügeln, bis Cortés fertig war. Als Cortés geendet hatte, erhob sich Montezuma rasch und erwiderte, dass er das Freundschaftsangebot eines Fürsten, der von Quetzalcoatl abstamme, schätze. Diese Freundschaft könne jedoch auch ohne den Verzicht auf seine Götter zugunsten des Gottes, den die Spanier verehrten, bestehen. Damit beendete er das Treffen und kehrte nach der Übergabe einiger wertvoller Geschenke in seinen Palast zurück. Am nächsten Tag begab sich Cortés, begleitet von seinen ranghöchsten Offizieren, erneut zu einer Audienz beim Kaiser, diesmal mit noch mehr Zeremoniell. Dieses zweite Treffen dauerte länger als das erste. Montezuma erkundigte sich ausführlich nach den Sitten und der Lebensweise der Europäer. Doch Cortés lenkte das Gespräch hartnäckig immer wieder auf das Thema Religion, insbesondere auf die Verurteilung des grausamen Brauchs des Menschenopfers. Am Ende der Audienz entschied Montezuma, seinen Gästen die Pracht ihrer Tempel zu zeigen. Er führte sie zum größten Tempel, und die Priester erlaubten den Spaniern, ihn unter der Bedingung zu betreten, dass sie sich respektvoll verhielten. Montezuma selbst erklärte ihnen alles, nannte die Götter, wobei der Hauptgott Bitzli-Putzli war, und beschrieb die Rituale für jede Gottheit. Entsetzt über diese heidnischen Praktiken fragte Cortés, ob er das Kreuz Christi im Tempel aufstellen dürfe, da er glaubte, dies würde dem Volk zeigen, dass ihre Götter machtlos seien. Montezuma war zutiefst verärgert über diese Bitte, und die Priester waren schockiert. Doch Montezuma fasste sich bald wieder und sagte ruhig, dass er von seinen Gästen erwartet habe, dem Tempel den gleichen Respekt zu erweisen, den sie ihm gezeigt hätten. Er verließ dann den Ort und sagte den Spaniern, dass sie gerne in ihre Quartiere zurückkehren könnten, während er bleiben würde, um von seinen Göttern Vergebung für seine außergewöhnliche Geduld zu erbitten. Die Mexikaner folgten einer erschreckenden Religion, die sich um Menschenopfer drehte. Oft führten sie Krieg gegen benachbarte Stämme, nur um Gefangene zu machen, die sie auf ihren Altären opferten und dann aßen. Während der Schlachten verschonten sie das Leben ihrer Feinde nur, um sie später auf eine noch grausamere Weise mit den Messern der Priester zu töten. Die Zahl dieser Opfer konnte an einem einzigen Tag Tausende erreichen, und einige Historiker schätzen sie sogar auf bis zu 25.000. War die Nation zu lange im Frieden und es gab nicht genügend Gefangene für die Opfer, teilten die Priester dem Kaiser mit, dass die Götter hungrig seien. Daraufhin würde der Kaiser eine Proklamation erlassen, die im ganzen Land verkündete, dass die Götter bereit für ein Festmahl seien, was ein Zeichen für den Beginn eines Krieges gegen die Nachbarn war. Sobald genügend Gefangene gemacht waren, begannen die Priester mit ihren grausamen Ritualen. Es lässt sich nicht leugnen, dass die verschiedenen Grausamkeiten, die die rücksichtslosen europäischen Eroberer den Einheimischen antaten, zutiefst ungerecht waren. Vergleicht man sie jedoch mit den schrecklichen Praktiken, die vor der Ankunft der Spanier stattfanden, könnte man sagen, dass diese unglücklichen Menschen in gewisser Weise mehr gewannen als verloren unter der spanischen Herrschaft. Cortés' Freude über seine bisherigen Erfolge wurde nun von Sorgen über die riskante Lage, in die er sich gebracht hatte, überschattet. Er wusste,
dass er sich vielleicht mehr zugemutet hatte, als er bewältigen konnte, und dass sein Schicksal sowie das seiner Armee in den Händen eines Herrschers lag, dessen wahre Absichten immer unklarer wurden. Von Anfang an hatten die Tlaxcalaner ihn gewarnt, dass Montezumas eigentliches Ziel, ihn in die Hauptstadt einzuladen, darin bestand, ihn dort zu fangen, ohne Fluchtmöglichkeit. Montezumas Verhalten und die besondere Lage seiner Hauptstadt ließen diese Warnungen glaubwürdig erscheinen. Wenn die Dämme, die einzigen Wege, die in die Stadt führten und sie um den See herum verbanden, zerstört würden, erkannte Cortés, dass er völlig von der Außenwelt abgeschnitten und von einer großen Anzahl Feinde umgeben wäre, gegen die sein Mut und seine Waffen vielleicht machtlos sein würden. In dieser angespannten Lage erreichten ihn beunruhigende Nachrichten aus Veracruz. Nachdem Cortés in die Region aufgebrochen war, beschloss Quauhpopoca, einer der mexikanischen Generäle, das lokale Volk zu bestrafen, das sich gegen die Spanier erhoben und sich mit ihnen verbündet hatte. Escalante, der Gouverneur von Veracruz, hielt es für seine Pflicht, seine Verbündeten zu schützen. Er führte seine kleine Gruppe, zusammen mit den einzigen beiden verbliebenen Pferden, in die Schlacht gegen den Feind. Obwohl er es schaffte, standzuhalten, wurden er und 7 weitere schwer verwundet. Noch schlimmer war, dass eines seiner Pferde getötet und einer seiner Männer gefangen genommen wurde. Die Mexikaner töteten den gefangenen Spanier schnell und schickten seinen Kopf in verschiedene Städte, um zu beweisen, dass die Spanier nicht unbesiegbar waren. Schließlich erreichte diese grausige Trophäe die Hauptstadt. Natürlich war Cortés tief beunruhigt von diesen neuen Bedrohungen und verbrachte die Nacht damit, dringend nach Möglichkeiten zu suchen, ihnen zu entgehen. Am Morgen rief er einige seiner treuen tlaxcalanischen Verbündeten herbei, um herauszufinden, was sie über Montezumas geheime Pläne gesehen oder gehört hatten. Ihre Berichte bestätigten seine Befürchtungen und stärkten seinen Entschluss, seinen Plan auszuführen. Sie berichteten, dass die höchsten Beamten sich seit einigen Tagen verdächtig verhielten, dass der abgetrennte Kopf eines Spaniers in die Provinzen geschickt worden war und Montezuma befohlen hatte, dies geheim zu halten. Schließlich sagten sie, sie hätten gehört, dass bereits Vorbereitungen getroffen wurden, die Dämme zu zerstören. Diese Informationen genügten Cortés. Er fasste den Entschluss und überzeugte seine Offiziere, dass es keinen anderen Ausweg gab als den kühnen Plan, den er sich ausgedacht hatte. Kapitel 7 – Der Krieg der Spanier in Amerika und die Begegnung der neuen Welt mit dem einen wahren Gott. Cortés berief seine Offiziere zu einem Kriegsrat ein und legte die Gefahr dar, der sie ausgesetzt wären, falls Montezuma sich entschließen sollte, anzugreifen. Alle waren sich einig, dass sie handeln mussten. Einige schlugen vor, die Stadt zu verlassen und die Dämme zu überqueren, bevor sie abgeschnitten wurden. Andere schlugen vor, sich mit Montezumas Erlaubnis zurückzuziehen. Beide Optionen schienen jedoch riskant. Ein Rückzug könnte wie eine Flucht aussehen, was zu einem Kampf mit den Mexikanern und einem Ansehensverlust bei ihren Verbündeten führen könnte. Cortés legte dann einen kühnen Plan vor, der von Verzweiflung inspiriert war. Er schlug vor, Montezuma gefangen zu nehmen, ihm seinen Titel und das Ansehen der Macht zu lassen, aber durch ihn zu regieren. Der jüngste Angriff von Quauhpopoca, den Cortés glaubte, Montezuma initiiert zu haben, lieferte ihnen den Vorwand für dieses Vorgehen. Nachdem der Rat diesem Plan zugestimmt hatte, begannen die Vorbereitungen. Die gesamte Truppe wurde in einem geschlossenen Hof in Bereitschaft versetzt, um bei Bedarf dem General zu Hilfe zu eilen. Kleine Gruppen wurden entsandt, um die Straßen zu kontrollieren, die zum Palast Montezumas führten. Dies erregte keinen Verdacht, da der Anblick bewaffneter Spanier mittlerweile in der Stadt üblich war. Zur üblichen Zeit, in der Cortés Montezuma besuchte, begab er sich mit 5 seiner Offiziere und 30 seiner tapfersten Soldaten in den Palast.
Auch dies erregte keinen Verdacht, da ein militärischer Geleitschutz zu seinem normalen Ablauf gehörte. Wie immer wurde Cortés herzlich empfangen und zusammen mit seinen Offizieren und dem Dolmetscher in Montezumas Gemächer geleitet. Als die Diener gegangen waren, begann die angespannte Begegnung. Mit einem wütenden Blick beschuldigte Cortés Montezuma, hinter dem Angriff von Quauhpopoca zu stehen, der den Frieden verletzt, die Verbündeten der Spanier angegriffen und einen Spanier brutal getötet habe, dessen Kopf durch das Land geschickt worden sei, um eine Warnung auszusprechen. Cortés erklärte, dass eine solche Tat eine Beleidigung für seinen König, den größten Herrscher der Erde sei, und forderte Gerechtigkeit. Montezuma war so schockiert, dass er blass wurde, schwor jedoch bei allem Heiligen, dass er mit dem Angriff nichts zu tun habe. Um seine Unschuld zu beweisen, befahl er sofort, dass Quauhpopoca und die daran Beteiligten in Ketten nach Mexiko gebracht würden. Cortés, der seine Tonlage milderte, sagte, er sei persönlich zufrieden, aber seine Soldaten seien noch immer verärgert. Sie würden nie glauben, dass der Angriff ohne Montezumas Zustimmung stattgefunden habe, es sei denn, er würde seine Loyalität und Freundschaft beweisen, indem er sich für ein paar Tage in den spanischen Quartieren aufhielt, wo man ihn angemessen ehren könne. Montezuma war über diese seltsame Forderung entsetzt und wütend. Er stand stumm da, wie eine Statue, während Cortés versuchte, ihn zu überzeugen, dass die Forderung seiner Soldaten nicht unangemessen sei. Schließlich fand Montezuma seine Stimme und erklärte mit königlicher Würde: Der Herrscher des Mexikanischen Reiches unterwirft sich nicht freiwillig der Gefangenschaft. Selbst wenn ich einwilligen würde, würde mein Volk eine solche Erniedrigung niemals dulden. Cortés, der keine Gewalt anwenden wollte, versuchte sowohl Montezuma zu überreden, als auch ihn einzuschüchtern, um ihn zur Zustimmung zu bewegen. Aber seine Bemühungen waren vergebens. Nach 3 Stunden fruchtloser Diskussion verlor Velázquez de León, ein junger und hitzköpfiger spanischer Offizier, die Geduld und rief: Warum verschwenden wir Zeit mit all diesem Gerede? Packt ihn oder schlagt ihn nieder! Montezuma fragte, was gesagt worden war, und Marina, die Dolmetscherin, erklärte es ihm und fügte hinzu, dass sie um sein Leben fürchtete, wenn er sich weigerte. In Anbetracht der bedrohlichen Lage versagte Montezumas Mut. Er erkannte, dass er den mächtigen Männern ausgeliefert war und dass weiteres Widerstreben schlimmere Folgen haben könnte. Dem Druck nachgebend erhob sich Montezuma und erklärte Cortés, dass er seinem Versprechen vertrauen und ihn begleiten würde. Montezuma rief dann seine ranghöchsten Beamten herbei und erklärte ihnen, dass er aus wichtigen Gründen ein paar Tage bei ihren Gästen verbringen würde. Die Beamten waren fassungslos, wagten es jedoch nicht, der Entscheidung ihres Herrschers zu widersprechen. Sie hoben die Sänfte des unglücklichen Kaisers, der nun ein Gefangener unter spanischer Bewachung war, aus den Reihen seines Volkes empor. Sobald sich die Nachricht in der Stadt verbreitete, füllten sich die Straßen mit Menschenmassen. Einige schrien auf, andere weinten und manche warfen sich in Verzweiflung auf den Boden. Aber Montezuma versuchte, sie zu beruhigen. Er erschien mit einem Lächeln, winkte mit der Hand und versicherte ihnen, dass er kein Gefangener sei, sondern freiwillig die Spanier für ein paar Tage besuchen werde. Dies beruhigte die Ängste der Menge etwas, und die Spanier zogen mit ihrem Gefangenen in ihre Quartiere. Montezuma begab sich in einen Raum, den er normalerweise bewohnte, und die spanischen Soldaten behandelten ihn mit höchstem Respekt, wie es Cortés befohlen hatte. Seine erste Handlung dort war es, in Gegenwart von Cortés seinen Leibwachen zu befehlen, Quauhpopoca und die Schuldigen in Ketten in die Stadt zu bringen. Schließlich wurden Quauhpopoca, sein Sohn und 5 seiner Hauptanhänger nach Mexiko gebracht. Cortés hielt einen Kriegsrat ab und diese Männer wurden zum Feuertod verurteilt. Um den bereits gedemütigten Montezuma weiter zu erniedrigen und seine einstige Autorität zu verhöhnen, befahl Cortés vor aller Augen, Montezumas Waffenkammer zu leeren. Ein großer Haufen aus den Speeren, Schilden
und anderen Waffen des Reiches wurde aufgeschichtet und dann genutzt, um die Verurteilten zu verbrennen. Diese Männer waren keine wahren Verbrecher, sie hatten nur den Befehlen ihres Herrschers gefolgt. Die Waffen, die einst zur Verteidigung des Reiches gedacht waren, dienten nun als Scheiterhaufen. Eine riesige Menschenmenge schaute in fassungslosem Schweigen zu, unsicher, wie sie auf diese grausame Hinrichtung reagieren sollte. In demselben Moment marschierte Cortes mit mehreren Offizieren und einem Soldaten, der Eisenfesseln trug, in Montezumas Raum. Wütend stellte er den verängstigten Herrscher zur Rede und beschuldigte ihn, der eigentliche Verbrecher zu sein, derjenige, der für die Taten verantwortlich sei, die von denen verübt worden waren, die nun draußen verbrannten. Bevor Montezuma antworten konnte, drehte sich Cortés um, und der Soldat legte dem Kaiser die eisernen Ketten an die Handgelenke. Montezuma stand da, wie betäubt vor Schreck, unfähig zu sprechen oder sich zu bewegen. Schließlich stieß er einen lauten Schrei aus, da er glaubte, auch er würde nun zum Tode geführt werden. Was diese tragische Szene noch herzzerreißender machte, war das Verhalten seiner treuen Diener. Sie lagen in stiller Trauer zu seinen Füßen, ihre Tränen fielen auf den Boden. Sie versuchten, sein Leid zu lindern, indem sie die Ketten anhoben und weiche Tücher zwischen das Metall und seine Haut legten, damit er den harten Biss des Eisens nicht spüren würde. Es war ein Anblick, der auch das kälteste Herz berühren würde. Nachdem die Hinrichtung vorbei war, näherte sich Cortés Montezuma auf freundlichere Weise und sagte ihm, dass Gerechtigkeit vollstreckt worden sei. Dann befahl er, die Ketten zu entfernen. Der zerstörte und gedemütigte Herrscher war überwältigt von Erleichterung und Freude. Wiederholt umarmte er seinen Unterdrücker und drückte seine tiefe Dankbarkeit für seine Freilassung aus. In seiner überwältigenden Erleichterung schien der unglückliche Monarch zu vergessen, dass die eben entfernten Ketten leicht wieder angelegt werden könnten, vielleicht noch enger als zuvor. Cortés unternahm eine Reihe mutiger Schritte, um das mexikanische Volk vollständig unter seine Kontrolle zu bringen. Er schickte einige seiner Offiziere durch das ganze Land, um sowohl mehr über die verschiedenen Provinzen zu erfahren, als auch herauszufinden, wo Gold und Silber abgebaut werden konnten. Zudem manipulierte er Montezuma, sodass dieser seine fähigsten und mutigsten Beamten durch schwächere, weniger intelligente Männer ersetzte, die für die Spanier leichter zu kontrollieren waren. Schließlich stellte Cortés eine Forderung, die vielleicht die demütigendste von allen war. Er verlangte, dass Montezuma öffentlich verkündete, er sei ein Vasall des spanischen Königs und sich verpflichtete, als Zeichen der Unterwerfung einen jährlichen Tribut zu zahlen. Was konnte Montezuma tun? Seine Freiheit und sogar sein Leben lagen in den Händen von Cortés. Er wusste, dass er keine andere Wahl hatte, als diesen harten Forderungen nachzukommen. Montezuma rief die Führer seines Reiches zusammen, erinnerte sie an die alte Prophezeiung, die nun in Erfüllung ging, und verkündete, dass er und sein Reich nun Untertanen des großen Königs des Ostens seien, der angeblich ein Nachkomme ihres gemeinsamen Vorfahren war. Während er sprach, füllten sich seine Augen mit Tränen, was zeigte, wie schmerzhaft diese Entscheidung für ihn war. Die versammelten Mexikaner murmelten mit leisen Stimmen. Schock und Wut waren deutlich auf ihren Gesichtern zu erkennen, und sie schienen bereit zu sein, ihren Kaiser und ihr Reich mit Gewalt zu verteidigen. Doch Cortés gelang es, ihren Zorn zu beruhigen und einen Aufstand zu verhindern, indem er ihnen versicherte, dass sein König nicht plante, Montezuma das Reich zu nehmen, sondern es lediglich schützen wollte. Dieses Versprechen zusammen mit Montezumas Verhalten half, die Spannung zu lösen. Die von den Spaniern arrangierten Zeremonien, die Montezumas Unterwerfung symbolisieren sollten, verliefen ohne Zwischenfälle. Montezuma bestätigte seine Loyalität, indem er ein großzügiges Geschenk machte und forderte die Führer seines Landes auf, es ihm gleichzutun. Da Mexiko nun eine spanische Provinz war, begann Cortés mit der Aufteilung der Beute. Die Schätze wurden in 5 Teile geteilt.
ein Teil für den spanischen König, ein weiterer für ihn selbst als Kommandeur, ein dritter wurde beiseite gelegt, um diejenigen zu entschädigen, die für ihre Ausrüstung bezahlt hatten, und der Rest wurde unter den Soldaten aufgeteilt. Allerdings war der Betrag, den jeder Soldat erhielt, geringer als erwartet, was Unzufriedenheit auslöste. Um sie zu beruhigen, gab Cortes großzügig einen Teil seines Anteils ab. Montezuma hatte, wie wir wissen, allen Forderungen nachgegeben, die an ihn gestellt worden waren. Doch zu Cortes Überraschung gab es eine Sache, die er ablehnte: seine eigenen religiösen Überzeugungen und die seines Volkes aufzugeben. Keine Überredung und keine Drohung konnte ihn dazu bringen, seine Meinung zu ändern. Verärgert über die grausamen Rituale ging Cortes zusammen mit einigen seiner Offiziere zu Montezuma und forderte, dass ein Teil des Haupttempels für die christliche Anbetung freigegeben werde. Montezuma war entsetzt über diese Forderung und entgegnete, dass die Mexikaner eine solche Verletzung ihres Tempels niemals zulassen würden. Sie würden sich wehren, und es würde viel Blutvergießen geben, da sie den Zorn ihrer Götter fürchteten. Als Cortes vorschlug, nur einen der Türme des Tempels für den christlichen Gottesdienst zu nutzen, sagte Montezuma, er würde die Priester konsultieren. Die Priester stimmten zu, und einer der heiligen Türme wurde zu diesem Zweck freigegeben. Diese Nachricht erfüllte die Spanier mit großer Freude. Der Bereich wurde gereinigt, ein Altar mit einem Kreuz und einer Statue der Jungfrau Maria wurde aufgestellt, und die Wände wurden neu dekoriert. Die Soldaten zogen in einer feierlichen Prozession ein, nahmen an der Messe teil und sangen das Te Deum unter Tränen der Dankbarkeit. So vermischten sich die Klänge des christlichen Gottesdienstes mit den wilden Gesängen der einheimischen Priester, die Anahuac, den Kriegsgott, priesen. Diese angespannte Situation konnte nicht lange anhalten. Die Mexikaner waren zutiefst beleidigt, dass ihre Religion missachtet wurde. Sie begannen, die Arroganz dieser Fremden deutlicher zu sehen und überlegten, wie sie vertreiben könnten. Die Priester und Anführer, die nun öfter mit dem Gefangenen Montezuma im Geheimen zusammentrafen, forderten Rache für die Beleidigung ihrer Götter, was Montezuma in eine immer schwierigere und gefährlichere Lage brachte. Was konnte er tun? Wohin konnte er sich wenden? Schließlich entschied er sich, einen Mittelweg zu gehen, den er für die sicherste Option hielt. Er ließ Cortes rufen. Cortés, dessen Verdacht durch diese privaten Treffen bereits geweckt worden war, ergriff die Vorsichtsmaßnahme, 12 seiner tapfersten Männer mitzunehmen. Seine Sorgen wuchsen, als er Montezumas Zimmer betrat und einen Ernst auf dessen Gesicht sah, den er noch nie zuvor bemerkt hatte. Seine Überraschung vertiefte sich, als Montezuma seine Hand nahm, ihn zur Seite zog und in einem beinahe drohenden Ton sagte, dass er, da die Mission, zu der sein Herr ihn gesandt habe, nun erfüllt sei, bald über eine Abreise nachdenken sollte. Bei dieser unerwarteten Antwort und noch mehr erschüttert von dem ernsten Ausdruck und dem festen Ton, der sie begleitete, wandte sich Cortes an seine Männer und befahl ihnen leise, die gesamte Truppe sofort zu bewaffnen. Dann, mit Ruhe und einer lässigen Haltung, drehte er sich zu Montezuma um und sagte, dass er nichts mehr wünsche, als in seine Heimat zurückzukehren. Da jedoch all seine Schiffe zerstört seien, müsse er neue bauen lassen und dafür Hilfe benötigen. Montezuma konnte seine Freude nicht verbergen. Er umarmte Cortés, überschüttete ihn mit Zuneigung und versicherte ihm, dass seine Entscheidung sowohl seine Priester als auch sein Volk zufriedenstellen würde, die begierig darauf seien, dass die Fremden fortgingen. Cortés verstand nun klar, wie die Priester und das Volk dachten, und erkannte, dass der einzige Weg, der Gefahr zu entkommen, die ihm und seinen Plänen drohte, in ständiger Täuschung lag. Er befahl öffentlich, neue Schiffe zu bauen, wies die Schiffsbauer jedoch heimlich an, die Arbeit auf jede erdenkliche Weise zu verzögern, in der Hoffnung, dass in der Zwischenzeit Verstärkung aus Spanien eintreffen würde. Doch als ob eine göttliche Strafe ihn für seine betrügerischen Taten einholen würde, geschah bald darauf etwas, das all seine Pläne ins Chaos stürzte.
Montezuma rief ihn dringend zu sich und zeigte ihm ein Gemälde im mexikanischen Stil auf weißem Tuch. Es zeigte 18 europäische Schiffe. Die Nachricht war dem Kaiser von schnellen Booten gebracht worden, die berichteten, dass diese Schiffe an seiner Küste vor Anker lagen. Cortés war begeistert von der Nachricht, in der Hoffnung, dass diese Schiffe die Bestätigung aus Spanien für seine Ernennung zum Gouverneur der neuen Gebiete mit sich brachten. Doch er war schockiert, als er einige Tage später von Sandoval, dem Gouverneur von Veracruz, erfuhr, dass die Flotte von Velázquez entsandt worden war, mit dem einzigen Ziel, ihn zu fangen und nach Kuba zurückzubringen, um ihn vor Gericht zu stellen. Wie wir wissen, hatte Cortés ein Schiff nach Spanien geschickt, das Proben des mexikanischen Reichtums an Bord hatte, um seine Ernennung zu sichern. Die Kommandanten dieses Schiffes, Montejo und Puerto Carrero, hatten strenge Anweisungen, nicht in Kuba anzuhalten. Sie sollten die Insel vollständig meiden und durch die Bahamastraßen um Florida segeln. Doch Montejo, der in Kuba Land besaß, beschloss törichterweise, seine Besitzungen zu besuchen, bevor er nach Spanien weitersegelte. Kaum erreichte er die Küste, fand Velázquez dies heraus. Wütend entsandte Velázquez schnell 2 starke Schiffe, um das Schiff von Cortés und alle an Bord zu fangen. Glücklicherweise bekamen sie rechtzeitig Wind davon und schafften es, nach Spanien zu entkommen, ohne gefangen zu werden. Velázquez war nun wütender als je zuvor. Er beschloss, eine mächtige Flotte auszusenden, Cortés aufzuspüren und ihn zur Rechenschaft zu ziehen. Während er diese Expedition vorbereitete, erhielt er Nachricht aus Spanien, dass das Schiff von Cortés sicher angekommen war, und erfuhr auch genau, wo sich Cortés befand und wie erfolgreich er bisher gewesen war. Dies beschleunigte die Vorbereitungen noch mehr. Die Flotte bestand aus 18 Schiffen, die 900 Soldaten, 18 Kavalleristen und 12 Kanonen an Bord hatten. Für diese Zeit war dies eine beachtliche Streitkraft, die doppelt so groß war wie die Armee von Cortés. Sobald alles bereit war, ernannte Velázquez Narváez, einen mutigen, feurigen und unversöhnlichen Mann, zum Kommandanten mit dem Titel des Vizegouverneurs der von Cortés entdeckten Gebiete. Narváez segelte im März 1520 von Kuba ab. Ende April erhielt Cortés Nachricht von ihrer Ankunft. Cortés fand sich nun in einer schwierigen Situation wieder, die mit jedem Tag gefährlicher wurde. Sollte er es wagen, gegen eine europäische Streitmacht zu kämpfen, die doppelt so groß war wie seine eigene? Sollte er in Mexiko bleiben? Wenn er das tat, riskierte er, gleichzeitig von 2 mächtigen Feinden angegriffen zu werden, da es wahrscheinlich war, dass die Mexikaner, sobald sie merkten, dass er in Gefahr war, schnell die Waffen gegen ihn erheben würden. In diesem Zustand der Unsicherheit erhielt er immer wieder beunruhigende Berichte. Er erfuhr, dass einige seiner Soldaten zu Narváez desertierten und ihm alles erzählten, was er wissen wollte. Auch erfuhr er, dass Narváez überall erklärte, Cortés und seine Männer seien Verräter, die versucht hätten, die Mexikaner ohne Wissen oder Zustimmung ihres Souveräns zu erobern, und dass er beauftragt worden sei, sie zu verhaften und in Ketten zurückzubringen, um sie zu bestrafen. Narváez drängte Montezuma und das leidende mexikanische Volk, sich ihm anzuschließen, um diese Bande von Dieben zu fangen. Natürlich waren dies großartige Nachrichten für Montezuma und sein unterdrücktes Volk. Ihre Aufregung und Bereitschaft, Narváez zu helfen, waren überall offensichtlich. Unterdessen bestritt Cortés fest alle Behauptungen, die Narváez verbreitete, und versicherte den Mexikanern, dass diese Europäer seine guten Freunde seien, alle loyale Untertanen desselben Herrschers, und dass er und seine Männer bald mit ihnen abreisen würden. Trotz seiner äußeren Ruhe war Cortés jedoch tief besorgt. Während er alle möglichen Wege abwägte, um diesen Gefahren zu entkommen, entschied er sich schließlich für einen Plan, der sowohl klug als auch mutig schien. Zuerst würde er versuchen, eine freundliche Einigung mit Narváez zu erzielen. Wenn dies scheiterte, würde er ihn bekämpfen. Cortés versuchte zu verhandeln, aber er scheiterte.
Der hitzköpfige Narváez lehnte jede Art von Abkommen ab, in dem Glauben, es sei einfach, Cortés und seine kleine Truppe zu besiegen. Ohne andere Möglichkeit bereitete sich Cortés darauf vor, sich so gut wie möglich zu verteidigen. Er setzte Alvarado, einen tapferen Offizier, der bei den Mexikanern hoch angesehen war, an die Spitze der Hauptstadt und ließ ihn mit 150 Mann zurück. Cortés gab ihnen klare Anweisungen, während seiner Abwesenheit ruhig zu bleiben und sich friedlich zu verhalten und Montezuma mit Respekt zu behandeln, da der Kaiser zugestimmt hatte, bis zu Cortés' Rückkehr unter spanischem Schutz zu bleiben. Mit seiner kleinen geteilten Streitmacht war der mutige Cortés nun bereit, einem Feind entgegenzutreten, der nicht nur zahlenmäßig überlegen war, sondern auch fest entschlossen war, ihn zu vernichten. Kapitel 8 – Die aufstrebenden Spanier, der neue Kaiser der Azteken und ein neues Virus für sie. Cortés hatte inzwischen erfahren, dass Narváez sich nach Zempoala zurückgezogen hatte. Sandoval, der die Kolonie in Veracruz unter dem Schutz ihrer Verbündeten ließ, beeilte sich, um Cortés zu unterstützen. Sie trafen sich etwa 12 Meilen von Zempoala entfernt und ihre gesamte Truppe wuchs so auf gerade einmal 250 Mann an. Cortés rückte weiter vor, bis er nur noch 1 Meile von Zempoala entfernt war. Narváez, der Cortés nur mit Verachtung begegnete, beschloss, sofort in die Schlacht zu ziehen und bewegte seine wesentlich größere Streitmacht nach vorne. An diesem Tag traf ein heftiger Regensturm ein, und Cortés wählte eine kluge Position auf der anderen Seite eines angeschwollenen Flusses, wo Narváez ihn nicht sehen konnte. Verärgert über das Wetter und im Glauben, dass kein Feind in der Nähe war, murrten die Soldaten von Narváez. Warum sollen wir hier ausharren und uns den rauen Elementen aussetzen, wo doch kein Zeichen des Feindes zu sehen ist? Es wäre töricht, unsere Kräfte auf diese Weise zu erschöpfen. Lasst uns nach Zempoala zurückkehren, um uns auszuruhen und zu erholen. Morgen, wenn Cortés und seine Männer es wagen sollten, sich zu zeigen, werden wir gut vorbereitet sein und in bester Verfassung, um sie in die Schlacht zu führen. Narváez stimmte zu, befahl den Rückzug, traf minimale Vorkehrungen zur Sicherheit und wurde völlig sorglos im Glauben, nichts zu befürchten zu haben. Seine Soldaten, müde und unerfahren, freuten sich zu entspannen und die Wachsamkeit herunterzufahren. Cortés, der spürte, dass die Selbstgefälligkeit von Narváez und die Müdigkeit seiner Truppen sie nachlässig machen würden, beschloss, in dieser Nacht anzugreifen. Er sammelte seine Männer, erklärte den Plan und freute sich, dass sie alle bereit waren, ihm in dieses riskante Unternehmen zu folgen. Er teilte seine kleine Armee in 3 Gruppen ein, angeführt von Sandoval, Olid und ihm selbst. Die Nacht war stockfinster und gnadenlos. Der angeschwollene Fluss rauschte wie ein Gebirgsbach, und der einzige Weg, ihn zu überqueren, war, ihn zu durchwaten. Cortés sprang als erster hinein, und seine Männer folgten eifrig. Das Wasser reichte ihnen bis zum Hals, aber alle, bis auf 2, die verloren gingen, erreichten das andere Ufer. Nass, aber entschlossen, bildeten sie Reihen und marschierten schweigend auf Zempoala zu, bewaffnet mit Schwertern, Dolchen und langen Indianerspeeren, um feindliche Kavallerie abzuwehren. Genau wie Cortés erwartet hatte, hatte Narváez nur 2 Wachen aufgestellt. Eine wurde überrascht und gefangen genommen. Die andere floh in Panik, um Alarm in der Stadt zu schlagen. Doch Narváez, immer noch voller Verachtung für Cortés, wischte die Warnung beiseite, nannte sie einen schlechten Traum und spottete über die Idee, dass Cortés es wagen würde, ihn mit so wenigen Männern anzugreifen. Plötzlich erklang der Schlachtruf, als Cortés und seine Männer wie ein Sturm in die Stadt eindrangen und überall Angst verbreiteten. Narváez erkannte zu spät, wie sehr er sich geirrt hatte, versuchte aber seine Männer zusammenzutrommeln. Seine Truppen standen um einen großen Tempel herum, den der Feind so schnell angriff, dass nur eine Kanone abgefeuert werden konnte.
Sandoval, der den Angriff anführte, eroberte die Kanone und trieb den Feind die Tempelstufen hinauf in Unordnung. Die Kämpfe waren heftig. Narvaez, der sich im Inneren des Tempels befand, versuchte, seine Männer mit seinem Mut zu ermutigen, aber Sandoval drängte sie weiter zurück. Olid unterstützte ihn und Corts selbst, der für einen Moment seine Rolle als Kommandant vergaß, sprang ins Getümmel und inspirierte seine Männer mit seiner furchtlosen Energie. Dann bemerkte ein Soldat aus Cortes Gruppe, dass das Schilfrohr auf dem Tempeldach Feuer gefangen hatte. Die Flammen breiteten sich schnell aus und zwangen Narvaez und seine Männer zur Flucht. Narvaez versuchte, seine Männer hinauszuführen, aber ein Speer traf ihn ins Auge und er ging zu Boden. Sandoval ergriff ihn, zog ihn die Stufen hinunter, fesselte ihn und sicherte ihn abseits des Kampfes. Die Sieger jubelten und die führungslosen Männer von Narvaez gerieten in Panik, was ihren Widerstand schwächte. Ein Massaker wurde nur dadurch vermieden, dass Corts eine Begnadigung für alle anbot, die sich ergaben. Die Männer von Narvaez, die ohnehin schon nervös waren, hatten unzählige winzige Lichter in der Nacht gesehen und diese für die Zündschnüre von Arkebusen gehalten, im Glauben, Cortés habe eine große Truppe in den Büschen versteckt. Diese Lichter waren in Wirklichkeit nichts weiter als Glühwürmchen, aber sie verstärkten die Angst des Feindes und schließlich gaben sie ohne weiteren Widerstand auf. Der Sieg war vollständig. Während die Jubelrufe seiner Soldaten die Luft erfüllten, setzte sich Cortés hin und legte einen reich bestickten Mantel um seine Schultern, um die Glückwünsche seiner Männer entgegenzunehmen. Er erlaubte den einfachen Soldaten, seine Hand zu küssen, sprach den Offizieren besondere Anerkennung aus und hieß diejenigen unter den Feinden, die einst seine Freunde gewesen waren, herzlich willkommen. Durch seine freundliche Behandlung wurden ehemalige Feinde zu Verbündeten, was seine kleine Armee um 800 frische, gut bewaffnete Soldaten vergrößerte. Dies machte seine Truppe zur stärksten, die man je in dieser Weltgegend gesehen hatte. Als der verwundete Narvaez wieder zu Bewusstsein kam, war er von Scham überwältigt. Er erkannte, dass er nun in Ketten lag und dem Mann ausgeliefert war, den er einst verachtet hatte. Cortés wollte ihn sehen, ohne Schadenfreude zu zeigen, aber das respektvolle Verhalten der Soldaten im Raum verriet seine Anwesenheit. Narvaez, noch immer stolz, sagte: »Señor Cortés, ihr müsst großen Stolz empfinden, angesichts des glücklichen Wendepunkts, der mich zu eurem Gefangenen gemacht hat. Das Schicksal scheint euch an diesem Tag gewogen zu sein, euch einen Sieg zu bescheren, den viele für unmöglich gehalten hätten. Dennoch kann ich nicht umhin, mich zu fragen, ob es wirklich Geschick ist oder bloß launisches Glück, das dieses unerwartete Ergebnis herbeigeführt hat.« Cortés, der spürte, dass es notwendig war, ihn zu demütigen, entgegnete: Alle Taten Gottes sind gerecht. Dennoch betrachte ich den Sieg, den ich über euch errungen habe, und diesen Erfolg, der euch gefesselt zu meinen Füßen bringt, als eine der bescheidensten Errungenschaften meines Lebens. Cortés behielt Narvaez in Ketten und schickte ihn nach Vera Cruz. Cortés hatte nur wenige Stunden Zeit, um seinen schnellen und entscheidenden Sieg zu feiern, bevor neues Unheil wie ein ferner Sturm heraufzog. Boten trafen aus Mexiko ein und brachten schlechte Nachrichten. Die Stadt befand sich im Aufruhr und griff die zurückgelassenen Spanier an, und Alvarado kämpfte darum, sich an einem befestigten Ort zu verteidigen. Selbst Montezuma ließ Cortés wissen, dass er so schnell wie möglich zurückkehren müsse, um den Aufstand zu beruhigen. Angesichts der Dringlichkeit verlor Cortés keine Zeit. Nachdem er die Schiffe durch seine Mannschaften gesichert hatte, führte er seine nun gestärkte Armee durch Tlaxcala zurück in Richtung Hauptstadt. Die treuen Tlaxcalaner boten an, ihre gesamte Streitmacht zur Unterstützung zu schicken. Doch Cortés, dankbar für ihre Loyalität, nahm nur 2000 Mann an. Obwohl er vorsichtig vorging, erwies sich sein Glück und die mangelnde Weitsicht der Mexikaner als unnötig.
Diese hätten seine Rückkehr leicht blockieren können, indem sie die Dämme zerstörten, aber entweder aus Angst oder Torheit hielten sie sich zurück. Cortés fand alles genauso vor, wie er es verlassen hatte, und nichts stand ihm im Weg, als er am 24. Juni 1520 wieder in die Stadt eintrat. Dieser Einzug war jedoch ganz anders als sein erster. Es gab keine Menschenmengen, die ihn begrüßten, keine neugierigen Zuschauer, keine freudigen Rufe. Die Straßen waren still und leer. Erst als sie die spanischen Quartiere erreichten, sahen sie einige von Alvarados Männern. Dann gab es freudige Wiedersehen, Umarmungen und Jubel überall. Alvarado und seine Männer waren begeistert, unerwartet aus einer schlimmen Lage befreit zu werden. Cortés und seine Truppen waren froh über ihren Sieg und das Wiedersehen mit ihren Kameraden. Sogar Montezuma, der sein Versprechen gehalten hatte, innerhalb der spanischen Quartiere zu bleiben, schien die Freude seiner Gefangenen zu teilen. Cortés erfuhr schnell alles, was während seiner Abwesenheit geschehen war. Verärgert über die grausame Behandlung durch die Spanier, hatten die Mexikaner zu den Waffen gegriffen. Alvarado hatte ihnen erlaubt, zu Ehren von Pitzli-Putzli zu feiern, unter der Bedingung, dass sie unbewaffnet in den Tempel kamen. Während mehrere hundert ihrer angesehenen Männer mit den Zeremonien beschäftigt waren, griffen die Spanier plötzlich an und töteten viele von ihnen. Die Überlebenden waren wütend. Trotz der Gefahr für sich selbst und ihren gefangenen Herrscher starteten sie einen heftigen Angriff auf die spanischen Quartiere. Alvarado und seine kleine Gruppe schafften es kaum, sich zu verteidigen. 2 spanische Schiffe wurden verbrannt, 4 Spanier getötet und mehrere verwundet. Die restlichen Spanier befürchteten, dem Untergang geweiht zu sein, aber nur wenige Tage vor Corts Rückkehr hörten die Mexikaner plötzlich auf, anzugreifen und verhielten sich ruhig. Angesichts seiner nun stärkeren Streitmacht und der immensen Angst, die die Mexikaner vor ihm hatten, hätte Corts den Aufstand leicht sofort niederschlagen können. Seine Vorgehensweise hatte sich jedoch geändert. Gestärkt durch das bemerkenswerte Glück, das ihn bis jetzt begleitet hatte, betrachtete er jede neue Bedrohung mit völliger Verachtung und fühlte sich nicht mehr verpflichtet, seine Absichten zu verbergen. Von nun an ignorierte er Montezuma völlig und gab die Vorsicht auf, die er zuvor gezeigt hatte, und kümmerte sich nicht mehr um den berechtigten Zorn des gekränkten Volkes. Cortés dachte, er könne die aufständischen Mexikaner leicht mit Gewalt kontrollieren. In diesem Glauben schickte er einen seiner mutigsten Offiziere, Ordaz, mit einer Gruppe von 400 Mann, sowohl Spaniern als auch Tlaxcalanern, los, um zu überprüfen, ob sich die Menschen wirklich beruhigt hatten oder ob sie weitere Angriffe planten. Ordaz marschierte durch die Straßen der Stadt, stieß jedoch bald auf eine Gruppe bewaffneter Mexikaner. Um sie zu umgehen, bewegte er sich näher heran, doch die Mexikaner zogen sich zurück. Dies geschah nicht aus Angst, sondern weil sie geplant hatten, Ordaz und seine Männer in eine Falle zu locken. Der Plan ging auf. Während er sie verfolgte, fand sich Ordaz plötzlich von einer riesigen Schar Feinde umzingelt. Selbst die Dächer waren mit Männern besetzt, die Steine, Pfeile und andere Waffen aus allen Richtungen auf die Spanier schleuderten. Trotz der ernsten und unerwarteten Gefahr bewahrte Ordaz einen kühlen Kopf. Er formierte seine Männer in einer Verteidigungsstellung und stürmte auf den dichtesten Teil der feindlichen Menge zu. Schon bald begannen die Mexikaner zu schwanken. Ordaz kämpfte sich durch sie hindurch und schaffte es schließlich, zu den spanischen Quartieren zurückzukehren, allerdings nicht ohne Verluste. Ein Spanier und 8 Tlaxcalaner wurden getötet, und Ordaz und die meisten seiner Männer wurden verwundet. Nach diesem Vorfall hoffte Cortés, die Mexikaner würden ihre Angriffe einstellen, doch er irrte sich. Die Spanier hatten es kaum zurückgeschafft, als sie sahen, dass sich der Feind in großer Zahl für einen neuen Großangriff sammelte. Cortés bereitete sich schnell auf die Verteidigung vor, und es folgte eine Schlacht von unglaublicher Tapferkeit und Entschlossenheit.
Die Mexikaner stürmten mit ohrenbetäubendem Lärm von Trommeln, Hörnern und wilden Schlachtrufen, die sogar das Kanonenfeuer übertönten. Sie waren entschlossen, entweder zu siegen oder zu sterben. Einige hielten einen ständigen Pfeil- und Steinhagel aufrecht. Andere, die den Tod nicht fürchteten, versuchten, die Mauern zu erklimmen oder die Tore zu erobern. Einige kletterten auf die Schultern ihrer Kameraden, um die Mauern zu erreichen. Als sie niedergeschlagen wurden, traten andere an ihre Stelle. Sie zeigten solchen Mut, dass sie über ihre Toten und Verwundeten hinwegtraten, um die Lücken in ihren Reihen zu schließen. Selbst die verheerende Wirkung von Kanonen und Musketenfeuer konnte sie nicht davon abhalten, weiter anzugreifen, bis sie schließlich nach einem grausamen Gemetzel den Rückzug antraten. Sie waren abergläubisch und kämpften nie nach Sonnenuntergang. Und es war mittlerweile Abend. Die folgende Nacht war nicht viel ruhiger. Obwohl die Mexikaner es nicht wagten, direkt anzugreifen, versuchten sie, die spanischen Gebäude in Brand zu setzen, und nur durch enorme Anstrengungen konnte ein Großbrand verhindert werden. Trotz der Erschöpfung durch die Kämpfe des Tages und die nächtlichen Löscharbeiten waren die Spanier bei Tagesanbruch wieder an ihren Posten, um einem weiteren Angriff zu begegnen. Die Mexikaner starteten einen blutigen Angriff nach dem anderen. Es schien, als würde ihr Zorn nie gestillt werden, obwohl jeder Versuch, die spanischen Verteidigungsstellungen zu durchbrechen, fehlschlug und Corts weiterhin Tausende tötete und Teile der Stadt durch Feuer zerstörte. Cortés, wie viele seiner Soldaten, wurde im Kampf verwundet. Ein Pfeil traf seine linke Hand, so dass er sich in seine Unterkunft zurückzog, um einen Ausweg aus ihrer gefährlichen Lage zu finden. Doch kaum hatte er begonnen, seine Gedanken zu sammeln, begann der Angriff erneut, heftiger als zuvor, als die Mexikaner einen umfassenden Angriff von allen Seiten starteten. Er eilte zurück an die Front und erkannte, dass seine Anwesenheit wichtiger denn je war. Der Feind kämpfte mit noch größerer Entschlossenheit als am Vortag, und es erforderte all sein Geschick und seine schnelle Auffassungsgabe, die Verteidigung überall dort zu organisieren, wo sie gebraucht wurde. Mitten im Chaos entschied der unglückliche Montezuma, ob aus eigenem Antrieb oder auf Drängen der Spanier, zu versuchen, das Blutvergießen zu beenden, indem er sich seinem wütenden Volk zeigte. Er hoffte, sie an ihre Pflicht zu erinnern, ihn als ihren Herrscher zu respektieren. Er kleidete sich in seine kaiserlichen Gewänder, setzte seine Krone auf und schmückte sich mit seinen feinsten Juwelen, genau wie an feierlichen Anlässen. Mit einigen angesehenen Mexikanern an seiner Seite begab er sich zur spanischen Festung. Einer dieser Männer stieg auf die Mauer und verkündete der tobenden Menge, dass ihr Herrscher gekommen sei, bereit, ihre Beschwerden anzuhören und den Kampf mit den fremden Gästen zu beenden. Bei der Erwähnung von Montezumas Namen kam der Kampf zum Stillstand und eine respektvolle Stille breitete sich über die Menge aus. Dann bestieg der unglückliche Kaiser selbst die Mauer. Das Volk verneigte sich ehrfürchtig und einige knieten sogar nieder und küssten den Boden. Montezuma schaute über die Menge und wandte sich an die Anführer, dankte ihnen für ihre Treue und erklärte, sie lägen falsch, wenn sie dächten, er sei ein Gefangener. Er erklärte, dass er bei seinen Gästen geblieben sei, um ihre Sitten kennenzulernen und seinen Respekt vor dem mächtigen Herrscher, den sie repräsentierten, zu zeigen. Jetzt sei er bereit, zu seinem Volk zurückzukehren, und er bat sie, die Waffen niederzulegen und in ihre Häuser zurückzukehren. Als Montezuma seine Rede beendete, herrschte kurz Stille. Doch bald verbreitete sich ein leises Murmeln, das zu einem lauten Aufruhr der Wut anwuchs. Die Mutigsten unter der Menge riefen ihm Beleidigungen zu und erklärten, er sei nicht mehr ihr Kaiser, sondern ein Verräter, ein Feigling und ein Sklave der Feinde ihrer Heimat. Montezuma versuchte erneut zu sprechen und machte Gesten, um Ruhe zu bitten, aber es war zwecklos. Die Menge brach in Chaos aus, und plötzlich wurden Pfeile und Steine auf ihn geworfen.
Die beiden spanischen Soldaten neben ihm versuchten, ihn mit ihren Schilden zu schützen, aber es war zu spät. Montezumas Leidensweg erreichte seinen Höhepunkt. Er wurde von mehreren Pfeilen getroffen und ein Stein traf seinen Kopf, sodass er bewusstlos zusammenbrach. Erschüttert von dem Geschehen ließ Cortés den fast leblosen Montezuma in seine Unterkunft bringen, in der Hoffnung, ihn zu retten. Voller Wut eilte er zurück, um Rache an den Mexikanern zu nehmen, doch er kam zu spät. Sobald sie ihren Kaiser fallen sahen, zerstreuten sich die Mexikaner, als ob sie eine göttliche Strafe fürchteten für das, was sie getan hatten. Unterdessen kam Montezuma wieder zu Bewusstsein, doch er war in einem schrecklichen Zustand. Die Taten seines Volkes trieben ihn fast in den Wahnsinn. Man musste ihn festhalten, um zu verhindern, dass er sich selbst Schaden zufügte. Cortés versuchte, ihn zu beruhigen, aber es war vergeblich. Montezuma verweigerte jeden Trost, riss sich die Verbände ab und versuchte, sein Leben zu beenden. Sein Verzweifeln und die Weigerung zu essen beschleunigten seinen Tod. Er starb, verfluchte sein Volk und lehnte das christliche Angebot der Spanier ab. Als Pater Olmedo, neben ihm kniend, das Kreuz hochhielt und ihn bat, es zu umarmen, stieß Montezuma den Priester kalt zurück. Montezuma sagte: Mir bleiben nur noch wenige flüchtige Momente in dieser sterblichen Welt. In diesen letzten Stunden werde ich nicht von den heiligen Glaubensgrundsätzen abweichen, die mein Volk seit Generationen geleitet haben. Der Glaube meiner Vorfahren, tief verwurzelt im Boden unserer großen Nation, hat uns durch unzählige Prüfungen und Triumphe hindurchgetragen. Es ist dieses bleibende Erbe, das ich mit meinem letzten Atemzug ehren will, denn es ist das Wesen dessen, was wir als Volk sind. Obwohl mein Leben zu Ende geht, wird die Weisheit unserer Vorfahren weiterleben, ewig und unerschütterlich. Der Gedanke an das Schicksal seiner Kinder, insbesondere seiner 3 Töchter, lastete schwer auf Montezumas Geist. Er rief Cortés an seine Seite und vertraute ihm seine Kinder an, die er als seine wertvollsten Schätze bezeichnete. Er flehte Cortés an, dafür zu sorgen, dass sie nicht mittellos zurückgelassen würden und dass sie ihr rechtmäßiges Erbe erhielten. Montezuma sagte: Euer König, der König von Spanien, sollte diesem Wunsch nachkommen, nicht nur als Zeugnis der Freundlichkeit und Gastfreundschaft, die ich den Spaniern während ihres Aufenthalts in meinem Reich entgegengebracht habe, sondern auch als Anerkennung der Freundschaft, die ich ihnen erwiesen habe, trotz der schlimmen Umstände, die dies über mich gebracht hat. Die Großzügigkeit, die ich gezeigt habe und die letztendlich zu meinem jetzigen elenden Zustand geführt hat, sollte nicht unbeachtet bleiben. Doch selbst angesichts solcher Widrigkeiten und der tragischen Wendung der Ereignisse, die mich heimgesucht haben, stellt mein Herz fest, dass es keinen Groll gegen die Spanier hegt. Meine Verpflichtung zu unserem Bündnis, auch wenn es mich teuer zu stehen kam, bleibt unerschütterlich. Ein Zeugnis der Tiefe meiner Loyalität und der Stärke meines Charakters. Laut Cortés waren dies Montezumas letzte Worte. Kurz darauf, am 30. Juni 1520, starb er in den Armen eines treuen Adligen, der ihm stets die Treue gehalten hatte. Während Montezuma verwundet war, verhielt sich sein Volk ruhig, aber sobald er starb, begannen sie, einen neuen Herrscher zu wählen und den Kampf wieder aufzunehmen. Montezumas Nachfolger war sein Bruder Cuitlahua, ein mutiger Krieger. Doch er starb plötzlich an den Pocken, nur 4 Monate nachdem er Kaiser geworden war. Der neue Kaiser ging sofort in die Offensive und brachte die Spanier in eine schwierige Lage. Er stellte seine besten Krieger auf das flache Dach und den Turm des Haupttempels auf, der sich in der Nähe der spanischen Quartiere befand. Von dort konnten sie Steine und Balken in den inneren Hof werfen. Cortés, der bereits einen Rückzug in Erwägung zog, war nun gezwungen, schnell zu handeln. Er musste den Feind von diesem strategischen Ort entfernen. Er beauftragte Escobar, einen seiner tapfersten Offiziere, mit dieser schwierigen Aufgabe und stellte ihm eine handverlesene Truppe zur Verfügung. Gleichzeitig plante Cortés, mit dem Rest seiner Männer die Straßen vom Feind zu säubern, um die Wege für diejenigen, die den Tempel angreifen würden, offen zu halten.
Escobar rückte mit seinen Männern vor und stieß auf keinen Widerstand, bis sie den Fuß der 100 Stufen des Tempels erreichten. Doch auf halbem Weg wurden sie plötzlich von einem Hagel aus Pfeilen, Steinen und Balken des Feindes an den Geländern darüber bombardiert. Escobar und seine Männer wurden durch diese Angriffe zurückgeschlagen, nicht nur einmal, sondern 3-mal. Als Cortés, der anderswo im Kampf beschäftigt war, erfuhr, was geschah, sprang er sofort von seinem Pferd. Ohne viel zu überlegen, band er seinen Schild an seinen Arm, da er ihn mit seiner verletzten Hand nicht richtig halten konnte, und stürmte die Tempelstufen mit gezogenem Schwert hinauf. Er rief seine Männer dazu auf, ihm zu folgen, scheinbar dem sicheren Tod entgegen. Er kämpfte sich durch alles, was sich ihm in den Weg stellte, und erreichte schließlich das flache Dach des Tempels. Dort hatten sich die besten mexikanischen Krieger versammelt, entschlossen zu siegen oder zu sterben. Ein brutaler Nahkampf entbrannte, bei dem beide Seiten Keulen und Schwerter einsetzten. Jeder Mann kämpfte mit unglaublicher Härte und war bereit, lieber zu sterben, als sich zu ergeben. Einige sprangen sogar lieber von der Spitze des Tempels, als ohne Freiheit zu leben. Der Mut und die Entschlossenheit, die die Mexikaner an diesem Tag zeigten, waren im neuen Kontinent zuvor noch nie gesehen worden. Während Cortés am Tempel erbittert kämpfte, hatten seine Männer in den Straßen Schwierigkeiten, Fortschritte zu machen. Nachdem er den Tempel eingenommen hatte, eilte Cortés schnell zurück, um den Rest seiner Truppen zu unterstützen. Er sprang auf sein Pferd, schlang die Zügel über seinen linken Arm und stürmte mit seiner Lanze auf den Feind los, wobei er jeden zu Boden warf, der ihm im Weg stand. Seine Begeisterung trug ihn jedoch zu weit. Als er sein Pferd wendete, bemerkte er, dass er zu tief in die feindlichen Linien geritten war und nun von seinen Männern abgeschnitten war. Von einer großen Menschenmenge umringt, sah seine Lage aussichtslos aus. Aber Cortés entdeckte schnell eine schmale Seitenstraße mit weniger Gegnern. Er jagte hindurch und schaffte es bald, zu seinen Männern zurückzukehren. Auf dem Rückweg sah er seinen Freund Andrés Duero, der von einer großen Gruppe Feinde zum Tempel geschleppt wurde, wahrscheinlich um geopfert zu werden. Ohne zu zögern stürmte Cortés in die Menge, um seinen Freund zu retten, ungeachtet der vielen Feinde um ihn herum. Er zerstreute Dueros Entführer, und Duero, einmal befreit, nutzte schnell seinen Dolch, um einen der Entführer zu erledigen, der ihn festhielt, und einen weiteren, der sein Pferd hielt. Dann bestieg er unverletzt sein Pferd, und sowohl er als auch Cortés gelangten sicher zu ihren Männern zurück. Cortés betrachtete diese Rettung immer als einen der glücklichsten Momente seines Lebens. Da sich der Feind auf allen Seiten zu zurückziehen begann, entschied Cortés, dass es an der Zeit war, weiteres Blutvergießen zu vermeiden und seinen erschöpften Männern Ruhe zu gönnen. Er gab das Zeichen zum Rückzug, und sie kehrten in ihre Quartiere zurück, um ihre Wunden zu versorgen. Kapitel 9: Alles riskieren, um das mächtigste Imperium der neuen Welt zu stürzen. Am nächsten Tag herrschte auf beiden Seiten Ruhe. Cortés bereitete sich auf den Rückzug vor, und die Mexikaner schienen nicht daran interessiert zu sein, den Kampf wieder aufzunehmen. Ihr ruhiges Auftreten war jedoch trügerisch. Mehr denn je waren sie entschlossen, die Spanier auszulöschen, und sie hatten einen neuen Plan ausgearbeitet, um dies zu erreichen. Sie wollten Cortés und seine Männer in eine Falle locken, indem sie die Dammstraßen abschnitten und sie verhungern ließen. Aber Cortés, immer wachsam, baute schnell eine tragbare Brücke, die über jede Lücke gelegt werden konnte. Sobald diese fertig war, entschied er sich, bei Nacht zu fliehen, in der Hoffnung, die Dunkelheit würde ihnen helfen, unbemerkt zu entkommen oder die Mexikaner durch ihre nächtliche Angst abzuschrecken. Er irrte sich jedoch. Als die Nacht hereinbrach, teilte Cortés seine Armee in 3 Gruppen auf. Sandoval führte die Vorhut, Cortés befehligte das Zentrum und Velázquez de León, ein Verwandter des kubanischen Gouverneurs, übernahm das Kommando über die Nachhut. Die Armee brach um Mitternacht in völliger Stille auf und vermied jeglichen Lärm.
Der starke Regen schien ihnen dabei zu helfen. Zunächst schien es keine Anzeichen einer Falle zu geben, und bald erreichten sie die Dammstraße nach Tacuba. Cortés hatte diese Route aus 2 Gründen gewählt. Sie war der kürzeste Weg, und er hoffte, dass die Mexikaner sie nicht abgeschnitten hatten, da sie in eine andere Richtung führte als der ursprüngliche Eingang der Spanier. Diese Hoffnung verflog jedoch schnell. Als sie ankamen, stellten sie fest, dass die Dammstraße unterbrochen war. Mit der tragbaren Brücke versuchten sie, die Lücke zu überqueren, doch bevor sie fertig waren, ertönten die schrecklichen Kriegsschreie der Mexikaner, die Gefahr von allen Seiten signalisierten. Der See war plötzlich von Kanus überflutet, und der Kampf begann mit einem tödlichen Hagel von Pfeilen und Steinen. Die Lage, die Dunkelheit und die Verzweiflung der Angreifer machten dies zu einer der brutalsten Schlachten der Geschichte. Die Spanier waren auf einem schmalen Pfad zwischen der ersten und zweiten Lücke gefangen. Sie versuchten, die Brücke anzuheben, um sie zur nächsten Lücke zu bringen, aber das Gewicht ihrer Kanonen hatte sie so fest zwischen den Steinen verkeilt, dass sie sich nicht bewegen ließ. Alle Bemühungen waren vergeblich, und sie wurden von vorne, hinten und von beiden Seiten heftig angegriffen, ohne jede Hoffnung auf Sieg oder Flucht. Die Mexikaner kämpften wie Männer, die bereit waren zu sterben, entschlossen, ihre Feinde zu vernichten. Die Spanier wehrten sich mit allem, was sie hatten, und versuchten, einen Weg freizukämpfen. Doch sobald sie eine Gruppe von Angreifern durchbrachen, strömten neue heran. Die Angreifer kamen in so großer Zahl, dass die Spanier ihre Waffen kaum noch einsetzen konnten. Schließlich ließen die Kräfte der Spanier nach. Sie konnten die immer größer werdenden Massen der Feinde nicht mehr zurückhalten. Die vorderste Reihe brach zusammen und Chaos brach aus. Soldaten und Pferde, Freunde und Feinde waren so dicht zusammengedrängt, dass sie im Dunkeln blind kämpften, ohne zu wissen, wer war. Mitten in diesem schrecklichen Gemetzel gelang es Cortés, etwa 100 Mann zu sammeln und zu versuchen, sich durchzukämpfen. Schließlich erreichte er das Festland. Doch er konnte es nicht ertragen, sich selbst zu retten, während der Großteil seiner Armee noch in Gefahr war. Also sammelte er die Unverletzten um sich und kehrte zurück, um seinen Kameraden zu helfen. Einige seiner Männer hatten bereits ihren Weg in die Sicherheit gefunden, aber seine Erleichterung verwandelte sich schnell in Trauer, als er sah, wie die Mexikaner die gefangenen Soldaten fortbrachten, um sie zu opfern. Er versuchte, sie zu retten, konnte jedoch nur die wenigen schützen, die bereits entkommen waren. Alle waren so erschöpft, dass sie nicht weiterkämpfen konnten. Der Großteil seiner Armee war getötet oder ertrunken. Als der Morgen anbrach, bot sich ein erschreckender Anblick. Mehr als die Hälfte der Spanier und über 2000 Tlaxcalteken waren tot. Velázquez de León und viele der tapfersten Anführer waren verschwunden. Die meisten der Überlebenden waren verwundet. Sie hatten ihre Kanonen, Munition, Vorräte und die gesammelten Schätze verloren. Diese schreckliche Nacht, die am 1. Juli 1520 stattfand, wird in Neuspanien noch immer als die Nacht der Trauer in Erinnerung behalten. Ihr erster Halt war Tacuba, doch sie konnten dort nicht lange bleiben, da sich die gesamte Region gegen sie erhoben hatte. Der einzige sichere Ort, der ihnen noch blieb, war Tlaxcala. Um dorthin zu gelangen, mussten sie den gesamten nördlichen Teil des Mexikanischen Sees überqueren. Auf der Westseite fanden sie ein sumpfiges Gebiet und mussten mehrere Tage durch unbekanntes Terrain marschieren, ohne die nötige Nahrung, um wieder zu Kräften zu kommen. Doch sie hatten keine andere Wahl. Sie mussten entweder weiterziehen oder alle Hoffnung aufgeben. 5 Tage lang kämpften sie sich durch diesen scheinbar endlosen Sumpf. Früh am 6. Tag erreichten sie Otumba. Als sie die nahegelegenen Hügel erklommen, sahen sie die weite Ebene darunter, gefüllt mit zahllosen feindlichen Kriegern. Selbst die mutigsten unter ihnen, außer Cortés, spürten, wie alle Hoffnung schwand. Doch nichts konnte Cortés' Mut erschüttern.
Seine Zuversicht beruhigte seine Männer, dass ihnen nichts anderes übrig blieb, als zu kämpfen und zu siegen oder im Versuch zu sterben. Mit seiner gewohnten Ruhe sammelte er seine Truppen und führte sie gegen den Feind. Wie eine Sense, die hohes Gras schneidet, mähte seine Truppe den Feind mit ihren Schwertern nieder. Nichts konnte ihren Angriff aufhalten, und ihr Weg war von Blut und Leichen gezeichnet. Doch schließlich wurden sie müde. Ihre Arme wurden schwach, und der Feind begann, sie von allen Seiten zu umzingeln. Ihre Niederlage schien unvermeidlich, bis ihr wachsamer Anführer sie rettete. Aus der Ferne entdeckte Cortés den mexikanischen Anführer, der ihre Kriegsflagge trug. Er erinnerte sich daran, gehört zu haben, dass die Mexikaner die Schlacht als verloren betrachten würden, wenn ihre Flagge genommen würde. Er traf eine schnelle Entscheidung. Zusammen mit einigen seiner tapferen Reiter stürmte er in die Gruppe, die das Banner bewachte, und stieß den mexikanischen Anführer mit seiner Lanze nieder. Einer seiner Männer sprang vom Pferd, tötete den Anführer und riss die Flagge an sich. In diesem Moment ließen alle anderen Banner nieder, Panik breitete sich in den Reihen des Feindes aus, und sie warfen ihre Waffen nieder und flohen. Diese schnelle Reaktion von Cortés rettete die Spanier und bescherte ihnen einen Sieg, der sowohl bemerkenswert als auch lohnend war. Als sie die Beute einsammelten, stellten sie fest, dass sie fast ausreichte, um die in Mexiko zurückgelassenen Schätze zu ersetzen, da sich viele der Mexikaner, sicher in ihrem Sieg, mit ihren feinsten Ornamenten geschmückt hatten. Am nächsten Tag erreichten sie das Land ihrer Freunde, der Tlaxcalteken. Sie befürchteten, dass sich die Dinge zwischen ihnen geändert haben könnten, aber ihre Ängste waren unbegründet. Die Tlaxcalteken, edel und großzügig, blieben so loyal, als hätten die Spanier keine Katastrophen erlebt. Die Spanier ruhten sich dort aus, heilten ihre Wunden und erholten sich von ihren Strapazen. Während alle anderen sich eine Auszeit gönnten, ruhte Cortés, der mehr gekämpft und gelitten hatte als jeder andere, nicht. Er war damit beschäftigt, die Zukunft zu planen und stellte bald fest, dass ihm das Glück noch immer hold war. Velázquez, der Gouverneur von Kuba, war so zuversichtlich, dass Narváez mit der großen Streitmacht, die er erhalten hatte, erfolgreich sein würde, dass er, ohne auf Neuigkeiten zu warten, 2 weitere Schiffe mit Vorräten und Waffen losschickte. Als diese Schiffe an Veracruz vorbeifuhren, gelang es dem dortigen Kommandanten, sie in den Hafen zu lotsen. Er übernahm die Kontrolle über die Schiffe und überzeugte die Männer, sich Cortés anzuschließen. Doch dies war nicht das einzige Glück. Kurz darauf erschienen 3 große Schiffe von einer Flotte, die der Gouverneur von Jamaika auf Erkundungsfahrt geschickt hatte, an derselben Küste. Der Kommandant dieser Schiffe segelte unglücklicherweise in die nördlichen Provinzen des Mexikanischen Reiches, wo die Menschen arm und kriegerisch waren. Nach einer Reihe von Strapazen erreichte er schließlich Veracruz. Auch seine Männer ließen sich davon überzeugen, sich Cortés anzuschließen. Auf diese Weise erhielt Cortés genug Männer und Vorräte, um fast alle seine früheren Verluste auszugleichen. Nun fühlte er sich stark genug, um mit seinen großartigen Plänen zur Eroberung des Mexikanischen Reiches fortzufahren. Mit den treuen Tlaxcalteken und anderen verbündeten Indianerstämmen verfügte er über eine Armee von 10.000 Mann. In der Zwischenzeit war der Kaiser Cuitláhuac plötzlich an den Pocken gestorben. Nach seinem Tod wurden die Wahlmänner zusammengerufen, um einen neuen Herrscher zu bestimmen. In dieser entscheidenden Zeit lag eine große Verantwortung auf ihnen. Die obersten Priester beteten um den Segen ihres höchsten Gottes mit dieser Bitte. Die Priester sprachen: O Gott, du weißt, dass die Tage unseres Kaisers vorüber sind, denn du hast ihn zu dir geholt. Er ist nun an einem Ort der Ruhe. Er hat den Weg beschritten, dem wir alle folgen müssen. Er ist in das Haus gegangen, in das wir alle schließlich gehen werden. Der Ort ewiger Dunkelheit, in den kein Licht eindringt. Er war nur kurz bei uns, als du ihn gerufen hast, denjenigen zu folgen, die vor ihm kamen. Er ist dir dankbar, dass du ihn von dieser schweren Last befreit und ihm Frieden und Ruhe geschenkt hast.
Wer wird sich nun um dein Volk und das Reich kümmern? Wer wird der Richter sein, der deinem Volk Gerechtigkeit bringt? Wer wird die Trommel und das Horn ertönen lassen, um die Krieger in den Kampf zu rufen? Unser Herr und Beschützer, wirst du in deiner Weisheit jemanden erwählen, der würdig ist, auf dem kaiserlichen Thron zu sitzen, die schwere Last der Herrschaft zu tragen und dein armes Volk zu lieben und zu trösten, wie eine Mutter ihre Kinder? O gnädiger Gott, lass dein Licht auf dieses Reich scheinen. Möge alles zu deiner Ehre und deinem Ruhme geschehen. Mit Abschluss der Wahlen wurde Guatemozin zum neuen Kaiser ernannt. Er war als Neffe der beiden letzten Kaiser bekannt. Er war etwa 25 Jahre alt, als er den Thron bestieg. Trotz seines jungen Alters verfügte Guatemozin über umfangreiche militärische Erfahrung und hatte sich in vielen grausamen Schlachten bewiesen. Er hasste die Spanier leidenschaftlich, so wie Hannibal Rom hasste. Sobald er von der Neuorganisation der spanischen Armee erfuhr, sammelte er eine riesige Streitmacht von Kriegern aus allen Provinzen in der Hauptstadt, bereit, bis zum letzten Blutstropfen zu kämpfen. Cortés, der von diesen Vorbereitungen wusste, war sich der großen Schwierigkeiten und Gefahren bewusst, die vor ihm lagen. Aber er stellte sich ihnen mit seinem gewohnten Mut. Mit Zuversicht und Entschlossenheit begann er seinen Marsch auf Mexiko, angeführt von seiner neu gestärkten Armee. Als Cortés sich der Hauptstadt der Provinz Texcoco näherte, kamen Boten heraus, um ihm Zeichen des Friedens zu zeigen. Sie luden ihn im Namen ihres Anführers ein, die Nacht in ihrer Stadt zu verbringen, und versprachen, alles für den Komfort von ihm und seinen Männern bereitzustellen. Allerdings baten sie darum, dass Cortés seine indianischen Verbündeten außerhalb der Stadt kampieren ließ. Da er spürte, dass diese Einladung möglicherweise nicht ganz aufrichtig war, beschloss Cortés, sie anzunehmen, jedoch alle notwendigen Vorsichtsmaßnahmen zu ergreifen. Er war bereit, sofort in die Stadt einzuziehen und kam gegen Mittag des 31. Dezember 1520 an. Kaum angekommen, übernahm er rasch die Kontrolle über das wichtigste und größte Gebiet der Stadt. Cortés setzte dann den örtlichen Anführer, der sich mit den Mexikanern verbündet und die Spanier verraten hatte, ab. An seine Stelle setzte er Ixtlilxochitl, einen jungen und sympathischen Mann, den das Volk als den würdigsten erklärte. Ixtlilxochitl hatte eine so edle Ausstrahlung, dass Cortés ihn umarmte und ihm seine Freundschaft anbot. Cortés beschloss, Texcoco zu seiner Basis zu machen, während er sich auf die endgültige Eroberung Mexikos vorbereitete. Zu dieser Zeit waren die Mexikaner gut auf die Verteidigung vorbereitet. Sie hatten starke Barrikaden und Mauern errichtet, wo die Dammwege unterbrochen waren, um den Feind daran zu hindern, Schwimmbrücken zu benutzen. Der neue Kaiser, Guatemozin, bewaffnete viele seiner Krieger mit Bögen und langen Speeren, um aus der Entfernung zu kämpfen. Zudem verfügten sie über eine große Anzahl von Kanus, um von allen Seiten anzugreifen. Cortés wusste, dass er diese stark befestigte Stadt nicht einnehmen konnte, ohne eine Flotte kleiner Boote, um gegen diese Kanus vorzugehen. Doch wie sollte er sie bauen? In seiner gesamten Armee hatte er nur 3 oder 4 Schiffbauer. Alle Materialien müssten aus den Wäldern der Tlaxcalteken herbeigeschafft werden, und seine kleine spanische Truppe war nicht in der Lage, alles nach Texcoco zu transportieren. Aber je größer die Herausforderung, desto entschlossener wurde Cortés. Er stellte viele Tlaxcalteken ein, um seinen Zimmerleuten zu helfen. Während diese an den Materialien arbeiteten, konzentrierte sich Cortés darauf, die Kontrolle über die umliegenden Regionen zu erlangen, um die Versorgung der Stadt Mexiko abzuschneiden. Einige Städte eroberte er mit Gewalt, andere überredete er durch diplomatische Mittel, sich ihm anzuschließen. Guatemozin beobachtete mit Trauer und Wut, wie seine loyalen Unterstützer die Seiten wechselten, blieb jedoch entschlossen, seine Hauptstadt bis zum Ende zu verteidigen. Währenddessen sah sich Cortés einer weiteren Bedrohung gegenüber, die seine Kampagne und sein Leben hätte beenden können.
Die Soldaten, die sich ihm aus Narvaez Truppen angeschlossen hatten, hatten erwartet, riesigen Reichtum schnell und ohne große Gefahr zu erlangen. Als diese Hoffnungen zerschlagen wurden und sie erkannten, wie gefährlich der Angriff auf Mexiko werden würde, wurden sie unzufrieden mit Cortés und bereuten ihre Entscheidung, ihm zu folgen. Einer dieser Soldaten, Villafaña, ein kluger und mutiger Mann, der Velázquez immer noch loyal war, nutzte ihre Unzufriedenheit, um eine Verschwörung zu schmieden. Der Plan war nichts Geringeres, als Cortés und seine obersten Offiziere zu töten, einen neuen Anführer zu wählen und nach Kuba zurückzukehren. Ihr Plan war, zu warten, bis Cortés und seine Offiziere bei einer Mahlzeit waren, als ein großer Packen Briefe aus Veracruz geliefert würde. In dem Moment, in dem die Verschwörer vortäuschten, begierig auf Nachrichten aus der Heimat zu sein, würden sie sich um Cortés versammeln, während er den Packen öffnete, und dann plötzlich angreifen, um ihn und die anderen gezielten Offiziere zu töten. Der Plan war ausgearbeitet, und die Verschwörer, zahlreich an der Zahl, hatten ihren Plan so gut gehütet, dass weder Cortés noch seine Verbündeten auch nur den geringsten Verdacht hegten. Doch im letzten Moment überkam einen der Verschwörer, der Cortés von Anfang an treu gewesen war, das schlechte Gewissen. Sein Gewissen quälte ihn so sehr, dass er zu den Gemächern von Cortés eilte und ihm alles gestand. Cortés war schockiert von der Enthüllung, entschied aber schnell, was zu tun war. Er begab sich sofort mit einigen seiner Offiziere zu Villafañas Quartier. Villafaña war so überrascht von der plötzlichen Ankunft von Cortés, dass er seine Schuld nicht leugnen oder sich eine Ausrede einfallen lassen konnte. Er wurde sofort festgenommen. Cortés griff nach einem Stück Papier, das Villafaña versuchte in seinem Hemd zu verstecken, und trat zur Seite, um es zu lesen. Das Papier enthielt eine Liste aller Verschwörer, was ihn sehr überraschte. Er entschied jedoch klugerweise, diese Information für sich zu behalten und so zu tun, als wisse er nicht, dass noch andere beteiligt waren. Er beschloss, nur den Hauptschuldigen zu bestrafen. Da Villafañas Geständnis weitere Untersuchungen unnötig machte, wurde er noch in derselben Nacht vor dem Haus, in dem er verhaftet worden war, gehängt. Am nächsten Morgen versammelte Cortés alle seine Truppen und erzählte ihnen von Villafañas Verrat und seiner Bestrafung. Er fügte hinzu, dass er trotz aller Bemühungen keine Komplizen identifiziert habe, da Villafaña bis zum Ende geschwiegen habe, selbst unter Folter. Cortés sagte, dass ihn dieses Schweigen erleichtere, da es ihn vor der schmerzhaften Aufgabe bewahrt hätte, noch mehr seiner Männer der Gerechtigkeit zu übergeben. Er beendete seine Rede damit, dass er sie aufforderte, ihm mitzuteilen, wenn sie mit seiner Führung unzufrieden seien oder Bedenken hinsichtlich seiner Pläne hätten, damit er diese sofort klären könne. Seine Worte beruhigten die Schuldigen. Erleichtert, dass sie nicht enttarnt worden waren, beschlossen sie, von nun an Cortés gegenüber noch loyaler zu sein. Cortés wusste, dass Müßiggang bei Soldaten zu Problemen führen konnte, also fand er schnell neue Aufgaben, um sie zu beschäftigen und von weiteren Verschwörungen abzuhalten. Sein Glück hielt an, als er erfuhr, dass die Materialien für den Bau von 13 Booten bereit waren, um aus den Wäldern der Tlaxcaltecken nach Texcoco transportiert zu werden. Da die Materialien von indianischen Arbeitern getragen und vor den Mexikanern geschützt werden mussten, wählte Cortés die reumütigen Verschwörer für diesen Auftrag aus und stellte den zuverlässigen und tapferen Sandoval an die Spitze. Die Reise war eine der härtesten, die sie je erlebt hatten. 8000 Tamanes, Träger, trugen die Balken, Planken, Masten, Seile, Segel und Eisenteile in der Mitte der Formation. Sie wurden von 15.000 tlaxcaltekischen Kriegern an der Spitze, am Ende und an den Seiten eskortiert, während die spanischen Soldaten überall verteilt waren, um die Ordnung aufrechtzuerhalten und die Tlaxcalteken in Formationen zu schulen. Die gesamte Linie erstreckte sich über 1 Meile. Sandoval führte die Truppe an, während Chichimecatl,
ein junger tlaxcaltechischer Anführer, die Spitze kommandierte. Der stolze und entschlossene Xicotencatl hingegen war nicht mehr dabei. Er hatte sich geweigert, sich den Fremden zu unterwerfen und versucht, eine Rebellion anzuzetteln. Als sein Plan scheiterte, nahmen ihn seine eigenen Leute fest und sein Vater, der die Entschlossenheit eines zweiten Brutus zeigte, verurteilte ihn zum Tode und übergab ihn den Spaniern. Doch Cortés, der nicht bereit war, den feurigen jungen Patrioten hinzurichten, begnadigte ihn und nahm ihn mit auf den Marsch nach Mexiko. Selbst diese Gnade milderte Xicotencatls Herz nicht. Er fuhr fort, die Spanier offen zu kritisieren und versuchte, sein Volk gegen sie aufzubringen. Seine Mitstreiter meldeten ihn dem Hohen Rat der Tlaxcalteken, der Cortés darüber informierte, dass Xicotencatl versuchte, in der Armee eine Rebellion zu schüren und dass er gemäß ihren Gesetzen die Todesstrafe verdiene. Cortés erkannte, dass er hart durchgreifen musste, da Xicotencatl nicht verschont bleiben würde, wenn er nach Tlaxcala zurückkehrte. Trotzdem gab Cortés ihm eine weitere Chance und sagte, dass er nicht verletzt würde, wenn er zurückkehre und seine Pflicht erfülle. Aber Xicotencatl lehnte ab. Als Cortés Soldaten schickte, um ihn mit Gewalt zu holen, wehrte er sich und kämpfte, bis er getötet wurde. So endete tragisch das Leben eines Mannes, der unter anderen Umständen ein großer Anführer wie Hannibal oder Caesar hätte werden können. Die Expedition musste eine Strecke von 15 Meilen zurücklegen, größtenteils durch ein raues und bergiges Gebiet. Große Gruppen mexikanischer Soldaten tauchten oft auf, aber als sie sahen, dass die Spanier stets auf den Kampf vorbereitet waren, zogen sie sich zurück. Nach einer anstrengenden Reise erreichte Sandoval schließlich Texcoco, wo Cortés ihn herzlich empfing. Während sie mit dem Bau der Schiffe beschäftigt waren, ereignete sich ein weiterer glücklicher Zufall. Zuvor hatte Cortés einige seiner Offiziere nach Hispaniola geschickt, um Verstärkungen zu beschaffen. Lange Zeit wartete er auf ihre Rückkehr und wurde immer unruhiger, doch endlich traf die gute Nachricht ein. 4 Schiffe hatten Veracruz von Hispaniola aus erreicht und 200 Soldaten, 80 Pferde, 2 Kanonen und reichlich Schießpulver und Munition mitgebracht. Mit diesem Zuwachs arbeiteten sie noch energischer an den Schiffen. Obwohl die Mexikaner mehrfach versuchten, die Arbeiten zu stoppen oder die Schiffe zu verbrennen, wurden ihre Bemühungen durch die Wachsamkeit von Cortés und den Mut seiner Soldaten vereitelt. Schließlich waren die Schiffe fertig und wurden zu Wasser gelassen, und als der Wind ihre Segel ergriff, ertönte ein freudiger Jubel, der die Nachricht in der gesamten Umgebung verbreitete. Cortés beschloss daraufhin, die Stadt von 3 Seiten anzugreifen und teilte seine Armee in 3 Gruppen auf. Sandoval übernahm das Kommando über die erste Gruppe, Alvarado über die zweite und Olid über die dritte. Die erste Gruppe sollte von Texcoco aus vorrücken, die zweite von Tacuba und die dritte von Cayahuacan, während Cortés selbst die Schiffe anführen würde, um sie zu unterstützen. Die 3 Gruppen nahmen ihre Positionen ein und begannen ihren Vormarsch. Auf ihrem Marsch zerstörten Alvarado und Olid die Aquädukte, die frisches Bergwasser von Meilen entfernt in die Inselstadt brachten. Der daraus resultierende Wassermangel war nur der erste von vielen Entbehrungen, die die Bewohner der Stadt ertragen mussten. Von diesem Zeitpunkt an gab es jeden Tag heftige Kämpfe. Die Schiffe mussten gegen eine riesige Flotte kleiner Kanus kämpfen, und die Landtruppen standen einer ebenso großen Anzahl von Feinden an den Dämmen gegenüber. Die schwachen Kanus wurden schnell zerstört oder an Land getrieben, doch die Kämpfe an den Dämmen waren härter. Die Spanier griffen die Barrikaden, die die Öffnungen schützten, mit aller Kraft an. Doch jede Nacht mussten sie sich aufs Festland zurückziehen, und jede Nacht bauten die Verteidiger das wieder auf, was sie tagsüber verloren hatten. Trotz all der Kämpfe und des Blutvergießens wurden keine echten Fortschritte gemacht.
Die Spanier und ihre Verbündeten wurden jeden Tag so müde, dass sie befürchteten, allmählich völlig erschöpft zu werden. Kapitel 10 Das Ende eines großen Befehlshabers, der ein Imperium stürzte, aber nicht König werden konnte. Da Cortés erkannte, dass der Kampf auf diese Weise nicht fortgesetzt werden konnte, beschloss er, den langen und ermüdenden Kampf mit einem kühnen Schritt zu beenden. Er plante einen massiven Angriff zu einem bestimmten Zeitpunkt, etwa Ende Mai 1521, und befahl jedem seiner Kommandanten, mit ihren Divisionen in die Stadt vorzustoßen, ungeachtet aller Hindernisse, und ihre Position zu halten. Cortés selbst führte den Angriff auf den Damm von Coyoacán an, entschlossen, die Stadt um jeden Preis zu erreichen. Der entscheidende Tag war gekommen. Die Anführer nahmen ihre Plätze an der Spitze ihrer Truppen ein und der Kampf begann. Es war ein intensives Schauspiel, das unaufhaltsame Vorrücken der Spanier und der heftige Widerstand der Mexikaner. Cortés war nicht zu stoppen und durchbrach eine Verteidigung nach der anderen mit unerbittlichen Angriffen, schlug jeden nieder oder erschoss jeden, der sich ihm in den Weg stellte, und verfolgte den zurückweichenden Feind bis in die Stadt. Guatemozin, der genau wusste, was vor sich ging, war erfreut über die Selbstüberschätzung der Spanier und sah darin eine Chance. Schnell befahl er mehreren starken Gruppen seiner Männer, über Umwege zu den unbewachten Dämmen zu gelangen, die Öffnungen so weit wie möglich zu erweitern und ihre Positionen zu sichern. In der Zwischenzeit zogen sich die anderen Krieger, die in Nahkämpfen gegen die Spanier kämpften, allmählich zurück, um die eifrigen Spanier tiefer in die Stadt zu locken. Sein raffinierter Plan ging auf. Da er darauf vertraute, dass seine Befehle ausgeführt worden waren, trieb Cortés den Feind selbstsicher von einer Straße zur nächsten zurück und erreichte schließlich die Stelle, an der Guatemozin und seine besten Krieger warteten. Plötzlich, auf ein Zeichen Guatemozins hin, ertönte die heilige Trommel des Kriegsgottes aus einem nahegelegenen Tempel. Ein Klang, der die Mexikaner stets mit wilder Wut und Todesverachtung erfüllte. Die Spanier waren überrascht und fanden sich, zu ihrem Entsetzen, umzingelt und von allen Seiten mit solcher Heftigkeit angegriffen, dass sie trotz ihres Mutes und ihrer Fähigkeiten nicht standhalten konnten. Sie begannen langsam, sich in enger Formation zurückzuziehen und versuchten, sich zu verteidigen. Doch als die Anzahl der Feinde weiter anwuchs und ihre Angriffe immer heftiger wurden, gerieten die Spanier in Panik und flohen in Sicherheit. Schließlich brachen ihre Linien zusammen. Sowohl Spanier als auch Tlaxcaltecken flohen in heilloser Verwirrung in Richtung des nächstgelegenen Damms, nur um mit Schrecken festzustellen, dass der Feind ihn bereits kontrollierte. Cortés versuchte verzweifelt, die panische Flucht seiner Männer aufzuhalten und Ordnung wiederherzustellen. Er rief Befehle und flehte sie an, aber vergeblich. Gelähmt vor Angst sahen sie nichts anderes als die Notwendigkeit zu entkommen. Gruppen von Soldaten sprangen in die Lücken des Damms. Viele ertranken, während andere den Kanus der Feinde zum Opfer fielen, entweder gefangen genommen oder getötet. Die geringe Tiefe des Sees in diesem Gebiet verhinderte, dass die spanischen Schiffe zur Rettung kommen konnten. Tief besorgt um die Sicherheit seiner Truppen vernachlässigte Cortés seine eigene. Er versuchte, Männer vor dem Ertrinken und der Gefangennahme zu retten. Plötzlich ergriffen ihn 6 mächtige mexikanische Häuptlinge und zogen ihn triumphierend weg. 2 seiner Offiziere, die dies sahen, beschlossen, ihren Kommandanten um jeden Preis zu retten. Sie stürmten in die Menge, kämpften wild und gelang es, die Entführer von Cortés zu töten, bevor sie selbst fielen. Cortés wurde befreit, entkam jedoch schwer verletzt, wobei ihn der Verlust seiner treuen Offiziere mehr schmerzte als seine eigenen Wunden. In dem darauf folgenden Chaos starben 1000 Tlaxcaltecken und über 60 Spanier, viele wurden gefangen genommen und fast alle Überlebenden trugen Verletzungen davon. Die Lage von Cortés war nun düster. Seine Männer waren völlig demoralisiert, während der Feind selbstbewusster war als je zuvor.
Am nächsten Morgen griffen die Mexikaner das spanische Hauptquartier an, das die Spanier und ihre Verbündeten nur knapp verteidigen konnten. Guatemozin nutzte die Gelegenheit und ersann einen weiteren cleveren Plan, um seinen Feind zu entmutigen. Er schickte die Köpfe der getöteten Spanier in alle Provinzen und verkündete, dass ihr Tod den Zorn des Kriegsgottes besänftigt habe, der vorausgesagt hatte, dass alle verhassten Fremden innerhalb von 8 Tagen vernichtet würden. Diese Nachricht verbreitete Angst und Panik unter den indianischen Verbündeten von Cortés. Ihre Aberglauben waren so stark, dass sie wirklich glaubten, die Prophezeiung des Kriegsgottes würde wahr werden. Viele beschlossen, die Verbindung zu den Spaniern abzubrechen, die sie nun als dem Untergang geweiht betrachteten. Sogar einige der Tlaxcalteken begannen zu desertieren. Aber Cortés fand einen klugen Weg, dies zu verhindern. Er stellte alle Angriffe für 8 Tage ein, hielt seine gut befestigte Armee unter dem Schutz seiner Schiffe und wartete ruhig darauf, dass die vorhergesagte Zeit der Zerstörung verstrich. Als die 8 Tage vorüber waren und den Spaniern nichts passiert war, erkannten die Verbündeten, dass sie getäuscht worden waren. Sie schämten sich für ihre Leichtgläubigkeit und kehrten zurück, entschlossener denn je, den verhassten mexikanischen Reich mit Hilfe der Spanier zu Fall zu bringen. Diejenigen, die skeptisch gegenüber der Prophezeiung des Kriegsgottes gewesen waren nun umso dankbarer und sahen in dieser Täuschung ein Zeichen dafür, dass der Untergang der Mexikaner bevorstand. Die Zahl der zurückkehrenden und neuen Verbündeten wuchs so schnell, dass Cortés innerhalb weniger Tage eine Armee von 150.000 einheimischen Kämpfern hatte. Anstatt jedoch durch diesen enormen Zuwachs übermütig zu werden, wurde er noch vorsichtiger. Er unternahm mehrere Versuche, Frieden mit den Mexikanern auszuhandeln, aber Guatemozin, überzeugt davon, dass jeder Vertrag mit den Spaniern zu Sklaverei für ihn und sein Volk führen würde, lehnte die Angebote verächtlich ab. Er war nach wie vor entschlossen, entweder sein Heimatland zu retten oder im Kampf zu sterben. Die Kämpfe wurden wieder aufgenommen und die Stadt war nun vollständig umzingelt, was alle Versorgungswege abschnitt. Dies führte zu einer schweren Hungersnot, gefolgt von einer Krankheitswelle, die viele der Einheimischen dahinraffte. In der Zwischenzeit rückten die Spanier von 3 verschiedenen Dämmen täglich näher an die Stadt heran. Nach Cortés' neuer Strategie wurde jeder Vormarsch durch eine sichere Rückzugsroute zum Festland gesichert. Indem sie sich an diesen Plan hielten, erreichten sie die Stadt an allen 3 Seiten. Der tapfere Guatemozin, der Aztekenkaiser, war nun gezwungen, die Spanier auf dem wenigen verbliebenen Land zu bekämpfen. Die Spanier drängten weiter vor, brannten die eroberten Teile der Stadt nieder und hielten ihre gut befestigten Positionen. Das Hauptziel aller 3 Divisionen war es, die Kontrolle über den großen Marktplatz zu übernehmen. Alvarados Division erreichte ihn als erste, gefolgt von Cortés, der Olids Division anführte und die Mexikaner mit Schwertern zurückdrängte. Sandovals Division schloss sich ebenfalls an, was zu einem massiven Gemetzel führte. Mit 3/4 der Stadt, die inzwischen eingenommen und größtenteils niedergebrannt waren, leisteten Guatemozin und seine besten Krieger im verbleibenden Teil ihren letzten Widerstand. Die Spanier waren bereit, einen weiteren Angriff zu starten, aber Cortés, der weiteres Blutvergießen vermeiden wollte und glaubte, dass Guatemozin nicht mehr lange durchhalten könne, setzte den Kampf aus und bot erneut Frieden an. Guatemozin schien bereit zu sein, Frieden zu schließen, was zu einer kurzen Kampfpause führte, obwohl nichts Offizielles vereinbart wurde. Die beiden Seiten standen sich gegenüber, getrennt nur durch einen Graben, in vollständiger Stille. Währenddessen hielt Guatemozin die Spanier hin, indem er erklärte, er werde persönlich zu Verhandlungen erscheinen. Dies war jedoch nur ein Trick, um die Spanier in Sicherheit zu wiegen, während er seine Flucht plante. Überzeugt von seinen Edelmännern,
beschloss Guatemozin, in die entlegensten Winkel seines Reiches zu fliehen, wo er eine neue Armee aufstellen und den Kampf fortsetzen konnte. Alles war vorbereitet. Die mexikanischen Adligen, bereit für ihren Kaiser zu sterben, hatten eine Flotte von Kanus in Bereitschaft. Sie starteten einen mutigen Angriff auf die spanischen Schiffe, um diese abzulenken, während Guatemozin über den See zu entkommen versuchte. Sandoval, der die spanischen Schiffe befehligte, versuchte sie durch Kanonenbeschuss zurückzudrängen, aber die Mexikaner ruderten furchtlos weiter und versuchten nahe genug für den Nahkampf zu kommen. Plötzlich bemerkte Sandoval ein stark bemanntes Kanu, das mit hoher Geschwindigkeit über den See fuhr. Er erkannte, wer an Bord war, und nahm sofort die Verfolgung auf. Holguin, dessen Schiff das schnellste war, holte als erster auf. Als er sich darauf vorbereitete zu feuern, hielten die Ruderer inne und baten ihn, das Leben des Kaisers zu verschonen. Überglücklich über sein Glück sprang Holguin mit gezücktem Schwert in das Kanu. Guatemozin, edel und ruhig, sagte, er sei bereit, sich zu ergeben, bat aber darum, dass seine Frau und ihre Begleiterin mit Respekt behandelt würden. Nachdem er ein paar beruhigende Worte zu ihnen gesprochen hatte, half er ihnen an Bord des spanischen Schiffes. Dieser Moment, der 13. August 1521, markierte das Ende des Mexikanischen Reiches, da sein Kaiser von den Spaniern gefangen genommen wurde. Holguin brachte seinen Gefangenen schnell zu Cortés, der ihn am Seeufer mit dem gebührenden Respekt für seine Position und seinen Charakter empfing. Guatemozin akzeptierte die Höflichkeit von Cortés mit Würde und folgte ihm ruhig in seine Gemächer. Nachdem er einen Moment gesessen hatte, stand er auf und sagte durch einen Dolmetscher zu Cortés: »Ich habe meine Pflicht als Anführer meines Volkes erfüllt. Nun, da ich als Gefangener vor Ihnen stehe, bin ich ohne Zweck. Ein Gefangener meines Ranges ist nur eine Last für seinen Eroberer. Ich bitte Sie, dieses Messer zu nehmen und es in mein Herz zu stoßen, um diesem Leben, das seinen Wert verloren hat, ein Ende zu setzen. Lassen Sie mich mit Ehre sterben, wie es einem Krieger und einem Kaiser gebührt, anstatt als besiegter Herrscher in Schande zu leben.« Seine Frau begann zu weinen, und Cortés war tief bewegt. Er bat den Kaiser, sich zu beruhigen, und verließ dann den Raum, um ihre Trauer durch seine Anwesenheit nicht noch zu vergrößern. Als die Nachricht von Guatemozins Gefangennahme die Runde machte, legten die Mexikaner ihre Waffen nieder und die Spanier übernahmen die Kontrolle über die Stadt. Zunächst feierten die Spanier ihren Sieg, doch bald schlug ihre Freude in Frustration um, als sie erkannten, dass die Belohnung für ihre Bemühungen gering ausfallen würde. Die meisten Häuser der Stadt waren niedergebrannt, zusammen mit den darin befindlichen Schätzen. Als Guatemozin sah, dass der Fall seiner Hauptstadt unvermeidlich war, befahl er, alle Wertsachen aus der königlichen Schatzkammer in den See zu werfen. Die geplünderte Beute war so dürftig, dass viele Spanier das, was ihnen zugeteilt wurde, angewidert wegwarfen. Schnell begannen sie, Guatemozin die Schuld zu geben und richteten ihren Zorn sogar gegen Cortés, indem sie ihn kühn beschuldigten, den Großteil des Schatzes für sich selbst behalten zu haben. Cortés versuchte sie zu beruhigen, doch Aldereto, der königliche Schatzmeister, stellte sich auf die Seite der wütenden Soldaten und forderte, dass Guatemozin und sein engster Berater ihm ausgeliefert würden. Er beanspruchte sein Recht als Schatzmeister, um sie dazu zu bringen, den Ort der im See verborgenen Schätze zu verraten. Obwohl er in der Vergangenheit vielen Herausforderungen standgehalten hatte, war Cortés diesmal schwach und grausam genug, Alderetos Forderung nachzugeben. Guatemozin und sein treuer Berater wurden auf die Folterbank gelegt. Der Kaiser ertrug die brutalen Schmerzen mit unglaublicher Tapferkeit. Sein Berater versuchte dasselbe zu tun, doch als die Folter intensiviert wurde, schrie er auf und sah zu Guatemozin, als wollte er um Erlaubnis bitten, das, was er wusste, preiszugeben. Guatemozin verstand und antwortete ruhig: »Liege ich etwa auf einem Rosenbett?« Seine Worte stärkten den Willen seines treuen Dieners.
Kein weiterer Laut kam über seine Lippen, als er vor seinem leidenden Kaiser starb, mit dem Mut eines Helden und der Gelassenheit eines Heiligen. Cortés, der die Schreie des sterbenden Mannes aus der Ferne hörte, war von Schuld und Scham überwältigt. Er eilte in den Raum und stoppte die Folter, um das Leben des Kaisers zu retten. Nach dem Fall der Stadt wurden auch die kaiserlichen Provinzen bald erobert. Eine nach der anderen ergaben sie sich und erlitten dieselbe harte Behandlung wie die Ureinwohner der amerikanischen Inseln in den vergangenen 20 Jahren. Das Volk wurde versklavt und grausam behandelt. Inzwischen hatte Cortés keine Nachricht aus Spanien erhalten und wusste nicht, wie seine Taten dort aufgenommen wurden. Schließlich kam ein Schiff in Veracruz an, das einen Mann namens Tapia an Bord hatte, der geschickt worden war, um Cortés aus dem Amt zu entfernen, ihn vor Gericht zu stellen und seinen Platz einzunehmen. Zum Glück für Cortés war Tapia schwach und ängstlich. Cortés erschuf auf clevere Weise so viele Hindernisse und schüchterte ihn auf so viele Arten ein, dass Tapia beschloss, es sei am sichersten, nach Hause zurückzukehren, ohne zu versuchen, seine Mission zu erfüllen. Da Tapia gierig war, bot Cortés ihm an, seine Pferde, Sklaven und alle seine Vorräte zu einem großzügigen Preis zu kaufen. Tapia stimmte dem Verkauf zu und kehrte mit einer beträchtlichen Menge Gold nach Kuba zurück. Die über Cortés schwebende Bedrohung tauchte jedoch bald wieder auf. In der Hoffnung, sie abzuwenden, schickte er weitere Boten nach Spanien, um dem Kaiser Karl V. einen vollständigen Bericht über seine Taten und seinen Anteil an der Beute zu überbringen. Der Glanz von Cortés' Leistungen und das Ausmaß seiner Eroberung versetzten den jungen Kaiser sowohl in Staunen als auch in Freude. Er genehmigte nicht nur alles, was Cortés getan hatte, sondern ernannte ihn auch zum Gouverneur von Neuspanien und setzte eine Kommission ein, um Velázquez' Ansprüche zu untersuchen. Wie zu erwarten, berichtete die Kommission zugunsten der Wünsche des Kaisers. Velázquez' Beschwerden über Cortés' Illoyalität und seine Ansprüche auf die Herrschaft über das neu eroberte Gebiet wurden abgelehnt. Velázquez wurde mitgeteilt, dass er keine Entschädigung über die legitimen Kosten der Expedition hinaus erhalten würde. Diese doppelte Schmach war zu viel für den stolzen und leidenschaftlichen Velázquez und führte zu seinem Tod. In der Zwischenzeit befand sich Cortés auf dem Höhepunkt seines Erfolgs. Cortés begann mit dem Wiederaufbau Mexikos aus seinen Ruinen und der Festigung der spanischen Macht im Reich. Dabei wandte er sehr grausame und autoritäre Methoden an, die zu einem erneuten Aufstand der Mexikaner führten. Dieser Aufstand wurde jedoch schnell niedergeschlagen und brutale Strafen wurden gegen die lokalen Häuptlinge und Adligen verhängt. Allein aufgrund eines Gerüchts, dass Guatemozin die Mexikaner dazu ermutigt habe, wurde dieser mutige und edle Prinz zusammen mit den Häuptlingen von Texcoco und Tacuba erhängt. Einige spanische Beamte, die nach Mexiko geschickt worden waren, um die königlichen Finanzen zu verwalten, versuchten ihre Autorität geltend zu machen, ohne Cortés anzuerkennen. Aber Cortés ließ sich nicht von seinen Untergebenen respektlos behandeln. Er wies ihre Versuche, seine Autorität zu untergraben, zurück. Dennoch schickten diese Beamten Berichte an den spanischen Hof, in denen sie Cortés' Charakter und seine Art zu regieren beschrieben. Ihre Berichte waren so beunruhigend, dass beschlossen wurde, einen Kommissar nach Mexiko zu schicken, um Cortés' Handlungen zu untersuchen und ihn, falls nötig, nach Spanien zurückzuschicken. Doch als der Kommissar ankam, erkrankte er schwer und starb. Cortés' Schwierigkeiten waren noch lange nicht vorbei. Die Beamten schickten weiterhin negative Berichte über ihn nach Spanien und eine neue Kommission erhielt die volle Autorität, ihn zu untersuchen und zu bestrafen. Als Cortés davon erfuhr, war er wütend darüber, wie seine harte Arbeit und seine bedeutenden Beiträge für sein Land vergolten wurden.
Seine Freunde rieten ihm zurückzuschlagen, aber er war zögerlich, etwas zu unternehmen, das sich gegen seine Loyalität und Pflicht gegenüber seinem König richten könnte. Schließlich entschied er, dass es besser sei, diese ungerechte Behandlung zu ertragen, als sich gegen die gesetzliche Autorität seines Landes zu stellen. So beschloss er, nach Spanien zu reisen und sein Schicksal in die Hände der Gnade und Gerechtigkeit des Königs zu legen. Als Cortés vor dem König erschien, sahen alle ihn mit Bewunderung und Respekt an. Seine Leistungen schienen die vieler großer Helden zu übertreffen. Die Bescheidenheit, mit der er sich vor den Richtern verteidigte, zerstreute ihre Zweifel. Der König begrüßte ihn mit großem Respekt und Dankbarkeit und gewährte ihm mehrere Ehrungen. Cortés wurde in den Orden von San Iago aufgenommen, zum Grafen ernannt und erhielt ein großes Gebiet in Mexiko, das ihm ein beträchtliches Einkommen verschaffen sollte. Doch als es darum ging, seine Position als Gouverneur zu bestätigen, wurde deutlich, dass man es für zu riskant hielt, ihm die Macht zurückzugeben, die er möglicherweise missbrauchen könnte. Stattdessen wurde er als General anerkannt und durfte neue Expeditionen anführen, während die zivile Verwaltung Mexikos einem Vizekönig übergeben wurde. Cortés kehrte nach Mexiko zurück, aber sein Leben war von da an von ständigen Problemen geprägt. Die Strenge des Vizekönigs schränkte seine Handlungen ein und der Verlust seiner Autorität ließ ihn gedemütigt zurück. Sein einziger Ausweg war es, neue Gebiete zu erkunden und zu erobern. Er organisierte eine Expedition entlang der Westküste Mexikos, um den Pazifischen Ozean zu erkunden, und entdeckte dabei die Halbinsel Baja California. Als er zurückkehrte, fand er sein Leben so frustrierend, dass er sich entschloss, erneut nach Spanien zu reisen und persönlich den König um Gerechtigkeit und Unterstützung zu bitten, in der Hoffnung, seine frühere Gunst wiederherzustellen. Doch er war auf noch größere Enttäuschungen nicht vorbereitet. Bei seiner Ankunft wurde er kühl empfangen. Seine Anliegen und Bitten wurden weitgehend ignoriert. Der König und seine Berater schienen zu glauben, dass er nicht mehr von großem Nutzen sei. Cortés war inzwischen alt, und sie zweifelten daran, dass er noch irgendeinen wertvollen Dienst leisten könnte. Seine früheren Erfolge waren entweder vergessen oder wurden als bereits ausreichend belohnt betrachtet. Wie Kolumbus vor ihm fand sich Cortés am Ende seines Lebens schlecht behandelt von einem undankbaren König und seinen verschlagenen Ministern, gezwungen um Gerechtigkeit zu betteln. 6 lange, elende Jahre lebte er in Isolation und Vernachlässigung, bis ihn sein Kummer und seine Frustration einholten. Er starb am 11. Oktober 1547 im Alter von 63 Jahren. Seinem letzten Wunsch entsprechend wurde sein Körper nach Neuspanien überführt, vielleicht weil er fühlte, dass seine undankbare Heimat es nicht verdiente, seine letzte Ruhestätte zu sein.